Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wie ihr gesehen sind wir in F1 2021 und ich bin nicht alleine in diesem Game. Und zwar ist der Gabu noch dabei. Saletti Spaghetti! Und zwar, die schon ein paar Mal bei mir im Stream waren, haben vielleicht schon mitbekommen, dass der Gabu und ich schon mal eine Koop-Karriere geplant haben als Let's Play. Vor allem jetzt in der Off-Season, wo die Formel 1 ja jetzt in der Winterpause ist, haben wir das mal geplant gehabt. Und ja, jetzt geht's los. Man muss aber ehrlich sagen, schon zum zweiten Mal, weil wir haben gestern schon versucht aufzunehmen und das hat nicht geklappt gehabt. Beziehungsweise er ist einfach easy gewesen. Ich hoffe, dass es jetzt funktioniert. Wichtig ist einfach hier noch zu sagen, der Gabu nimmt noch nicht auf. Wir werden es aber dann in Zukunft so machen, dass er nebenbei auch noch sein Game aufnehmen. Er schickt es mir dann zu und dann tue ich das in das Video einbauen. Das Ganze wird dann einfach auf meinem Kanal aufgeladen. Dann. Wenn er dann aber vielleicht einmal mit YouTube alles anfängt, dann machen wir dann nachher sein Video auf seinem Kanal, mein Video auf meinem Kanal, wie auch immer, dann, das schauen wir an. Ja, gut, genau. Und Gabu, willst du dich mal ein bisschen vorstellen für die dich noch nicht kennen? Das wäre vielleicht nicht schlecht. Ja, kann man machen. Also, für die mich noch nicht kennen, ich bin ab und zu mal im Kasus in den Streams zu sehen. Ursprünglich kennen wir uns aber auch privat, also wir sind zusammen in die Berufsschule gegangen. Und so im Verlauf der Jahre hat sich das ein bisschen eine Liebe zum Gaming und zur Formel 1 entwickelt, also unabhängig voneinander. Und wo wir das gemerkt haben, es eine relativ klare Sache gewesen, dass wir uns da mal ein bisschen zusammenschließen. Und mal schauen, was die Zukunft so bringt, hätte ich gesagt. Genau. Ja, er tut jetzt noch schnell hier alles einstellen. Wir haben jetzt eben eine komplett neue Karriere wieder gestartet. Komischerweise muss man fahren und alles wieder frisch erstellen und kann nicht einfach das rausnehmen, was man schon eingestellt hat. Aber egal. Da ist er noch dran und nachher geht es los in Bahrain. Wir machen 16 Rennen, also wir machen nicht eine volle Saison. Wir haben ein paar Rennen rausgestrichen, ein paar Rennen reingenommen, die eigentlich nicht drin sind. Einfach halt auf diesen Strecken, sage ich jetzt mal, wo wir uns auch wohlfühlen und auch Spass daran haben. KI-Schwierigkeit ist auf 95 oben, also relativ hoch mal. Und habe ich noch irgendetwas vergessen? Ich glaube es nicht. Es gibt das Training, es gibt das Qualifying, 25% Rennen. Das Training wird wie immer nicht aufgenommen, beziehungsweise ist nicht im Video innen. Wie gesagt, jetzt nachher einfach noch das Qualifying und das Rennen. Und ich glaube, somit habe ich eigentlich alles gesagt. Oder habe ich etwas vergessen? Nein, ich glaube es nicht. Und dann würde ich mal sagen, sehen wir uns einfach wieder im Qualifying. Let's go! So, also herzlich willkommen. Wir sind im Qualifying. Wir haben mal ein Training gemacht. Beziehungsweise Gabu hat es gemacht, überwiegend, weil ich bin irgendwie so nach 10 Minuten oder so habe ich einen DNF bekommen, weil mich der Hamilton abgedrängt hat und ich bin dann nachher, oder erstmal hinter rechts ins Fahrrad gefahren und ich bin weggeflogen. Also der Gabu hat immerhin noch ein bisschen Ressourcenpunkte sammeln für die Weiterentwicklung. Und ja, wir schauen jetzt mal, wie es wird. Ich glaube, jetzt ist es vor allem spannend, weil wir ja KI auf 95 oben haben, wo wir dann nicht landen. Weil gestern sind wir ja schon recht noch OP mit den Alfa Romeos und jetzt sollten wir eigentlich schon ein bisschen weiter hinten landen. Also so wie es eigentlich sollte ja Platz 5 hast du, glaube ich, qualifiziert zuerst. Nein, ich bin ja nachher auf P12 eigentlich gewesen. Wobei, ob das schon wieder gestimmt hat, ist natürlich die zweite Frage dann wieder. Aber ja. Stimmt auch wieder. So, wir haben ja eher freie Reifenwahl, also spielt es keine Rolle. Weil wir landen ja hinten, also können wir mit der Soft ballern jetzt. Absolut. Und gehen wir mal raus. Aber das Auto ist immer noch recht untersteuernd. Träge. Ja, richtig ein schwerer Klotz zum Fahren. Es ist so, ja, es ist so. Und er tönt immer noch genau gleich scheiße. Ja, Ferrari-Motor tut wirklich nicht geil, das ist so. So, starten wir den Scheiß. Ganz clean gewesen. Oh, mein DRS ist ja gerade aufgegangen und ich gedrückt habe. Ein bisschen zu früh gedrückt. Wow, der hure Mittelsektor ist so scary mit dem Auto, gell? Und da voll am Pushen bist. Für uns kann jeden Moment drehen. Du musst auch oft liften, habe ich so das Gefühl.
Ja, und Mikrokorrekturen machen auf dem Lenkrad. Ich kann sicher mal ein bisschen rausholen. Mit dem Sektor ist gar nicht gut bis jetzt. Ah, Mann, ich mit dem letzten Sektor da oben durch verkacke ich es ein bisschen, ey. So. Und wir machen N1,28 irgendetwas, Platz 4. 1,28,8. Ja, wie war schlecht gewesen. 6 Zettel längst haben wir als zu Null. Dann ich mache es jetzt wieder wie gestern. Ich bereite mich darauf vor, eine Runde zu machen, aber mache vielleicht nicht einmal unbedingt noch eine, weil Ich fahre gerade nochmal eine. ich B4 bin. Wobei ich bin vor dem Vettel hinter dem Gasly. Ich glaube, das ist jetzt ziemlich realistisch. Aber ich könnte fix noch schneller fahren. Ich bin für eine schnelle Runde, gell? Gut. Ach, schlechter Exit gehabt. Hast du abgebrochen, nicht, oder? Nein. Ah, ist nicht wirklich ziehen. Ja, du bist zu langsam gewesen zum Ziehen. Ja, hast gemerkt, ja. Hast versucht. Oh, Wow, der Harz bei dir. He? Holy shit. Ei. ja, nochmal ein bisschen verbessern, aber Nicht grossartig, ja. nein, ein Zettel nur. Ja, ich habe es Mittelsektor habe ich es ein bisschen vergeben dort. Bin ich ein bisschen zu schnell immer hergefahren. Zwei Runden kommen wir mit dem Benzin noch aus. Du hast aber gut sein Über rechts. Nein, wahrscheinlich nicht viel gebracht, aber Messi. Ja, vor allem kommst du voll in die Traffic Oh nein! Gut, da geht es jetzt so gerade. rein. Ja, Kann ich beim Stroll einhängen gerade. Das ist gut. Schau, dass man da den Gasly nicht auffrisst. Ja, komm führen. Ja, bremst mich jetzt nicht aus, Gasly. Das muss jetzt wirklich nicht sein. Jetzt habe ich schon Ferrari im Nacken wegen dir, du Huren Spast. Nein, Charles. Nein! Lass ihn! Ah komm, da gehst du halt führen. Aber der fahr jetzt auch! Bleib nicht stehen, du! Ah! Hey, die Hure KI, gell? Die verdammte Hure KI. Fahr! Bitte! jetzt habe ich noch Williams am Arsch. Ah, ich bin voll im Kuchen, Mann. Let's go! 6,5 Zettel nochmal rausgeholt. Das ist gut, Alter. Das bringt P12. dich auf P12. Ja, dann ist aber schon ziemlich gut, wenn wir so ähnliche Zeiten fahren. Ah, wieder verbremst. Egal, Ah, du bist schon weit hinten noch, ne? Ja, gibst du mir den nächsten. Also. Jetzt habe ich nachher nur Turbulent Air hier.
Ich kann wahrscheinlich nicht mal verbessern. Wie langsamer. Ich fahr gerade aus so. Nein, what the fuck? Das hat genau gar nicht gebracht. Wow! Alter, nicht schon wieder der Hamilton! Nein. Ey, ja, das ist... Bevor du kommst zur Wow! Reparatur. Alter, der Russell hat mich selber fast weggenommen. Alter, der Hamilton, der hat mich... Oh fuck. Gut, ich bin off-track und bin natürlich reingekommen. Ja. Aber... Ups, Rasen in der Boxengasse. Aber der... Alter, der hat mich jetzt... Ist der Hamilton gewesen? Ich weiß es gar nicht. Was? Ich glaube schon Ja, der das Hamilton ist gewesen. nicht im Bild, das kann schon sein. What the fuck? Ja, wir sind immer noch ein bisschen schnell, denkt es mir, weißt du, so für, wenn es so Ja, vergleichst, eigentlich. Ja. Aber also ich fahr private Karriere fahre ich mit 97. Ja, das haben wir auf kann 95. man Gäbig noch ein bisschen gut tun. Ja, also, ja, wenn wir jetzt mal so schauen, also die Differenz von uns ist ja eigentlich nicht gravierend, muss man Ist sagen. gut, ja. Ist wirklich recht nah beieinander. Aber wir sind halt mit den Alphas und den Alpha Tauris am Fighten, das sollte nicht sein. Ja, wir sollten eigentlich wirklich bei Williams und Haas hinten sein, eigentlich dann. Ja. Gehen wir die Startaufstellung der Fahrer für das aufregende Rennen von heute durch. Valtteri Bottas hat gestern gute Arbeit geleistet. Der Finne startet von der Pole. Vor Max Verstappen, der von P2 starten wird. Im Rest der Startaufstellung haben wir Hamilton, Perez, Lando Norris und Leclerc. Sainz, Ricciardo, Gasly und Fernando Alonso. Schäfer, Tsunoda, real deal. die einzig wahre, und Vettel. Stroll, Ocon, George Russell und Mick Schumacher. Weißt du von den Namen denn? Schäfer oder was? Und Nikita Ja, Shepard auf Englisch, das Aha. klingt am nächsten zu Schäuber. Schäfer. Schäfer? Schäfer hat gesagt, und der ich bewiesen, der einzige wahre. Ist es eben der einzige Wahre? Ja. The real deal, sagt er bei mir. Ja, es regt mich auf. Ich habe beim 18 und beim 19 und beim 20 hat es Schubert drin gehabt. Das ist noch... Schubert ist okay. Schubert. Wieso kann ich die Strategie nicht ändern? Bearbeiten? Hallo? Nein, das jetzt. ist jetzt... Das wäre es jetzt noch gewesen, ey. Wer gehst du in die Box? Ja. Ich mache Runde 7. Okay, mach Also mal. 7 auf dem Medium, so. Ich bleibe eine Runde länger draußen. Sehr schön. Voraussichtlich, müssen wir immer so erwähnen. Voraussichtlich, ja. Sehen wir dann noch. So, jetzt kann ich also, ja, erste Rennstart. Das letzte Mal war es ein bisschen Katastrophe gewesen. Wie richtet sich an, geht aus. Oh, Alonso, schlechter Sainz. Start. Ja. Oh, da kommt ein Aston. Früh bremsen. Wow, mein Frontflügel! Oh, der Sainz! Der hat so früh abbremst. Oh, ich Oh. bin erstaunt, dass mein Frontflügel noch dran ist. Ich bin ganz ehrlich mit dir. Holy shit. Oh mein Gott, und die hat die richtig gehittet neu jetzt. Mich? Ja, ich hab mich fast weggedreht. Oh mein Gott, was das wieder für ein Start ist. Oh, jetzt muss ich aufpassen, nicht, dass ich da Sainz noch ist verdammt langsam. Der wegfliege. hat wahrscheinlich irgendein Problem. Wir glauben, dass Ah. wir eine gute alternative Ja, ich gehe jetzt. Oh, turbulent hier. Oh mein Gott, jetzt hat fast Schumacher noch weggerammt. neuen versuchen. Sainz, mach mir doch Platz, du Hund. Alles klar. Jetzt muss ich auf Hearts. Achtung. Du musst wechseln. Ja. Oh, Hast- oh, wer Rebel los? Verstappen. Verstappen ist rausgedrängt worden. Ah ja, da ist er. Ich weiß nicht, ob er Schaden hat oder so. Also jetzt nicht erkennen. Wahrscheinlich nicht, wahrscheinlich ist ein Safety Car los. Ja, vielleicht hat er Frontflügel Damage. Nein, das kann natürlich sein. Ah, Mann. Bitter. Ja, vielleicht kommt noch ein Safety Wow, Car die Phase. fahren wir schon Wär hure schön. davon. Also gerade die Strecke ziemlich heftig im Fall. Also die fahren wir wirklich davon. Also davon, weil sie OP sind oder weil sie Nein, das einfach bessere Speed Auto halt. haben? Speed, besseres Auto. Und gleich hätte ich fast noch ein Überholmanöver machen mit Ricciardo. Ja, ich habe mal schnell neue Frontflügel jetzt. Immerhin Können kein die? Drive-Thru-Penalty wie das letzte Mal. Aber wir sind wieder am Umschreien, wenn ich in die erste Kurve gehe.
Fertig. Los Das jetzt. ist ein langes Rennen, ich wollte das da mit dem Reifen ein bisschen schonen. 8,8 Sekunden, das ist ja schon mal besser als das letzte Mal. Definitiv. Gib jetzt Gas, die Reifen Aber sollten Ricciardo ein hält bisschen mich lauter nur werden. auf, ich muss da überholen. Dann macht meine Rennstrategie noch... Ah, ich habe Soft, wieso habe ich eigentlich Soft? Ist nicht gut. Das hat gut funktioniert, hä? Ja, definitiv. Ich habe wahrscheinlich nicht bestätigt. Die Strategie geändert, aber nicht bestätigt. Und Overtake auf Ricciardo. Und wir ziehen rein. And we outbreak the Outbreaker. Let's go. Ricciardo, Alter, was macht der so weit hinten? Ja, was heißt hinten? Das ist P8, das ist schon gut. Das ist mit den Ferraris am Kämpfen hier. Und ich bin so... Was machst du so weit vorne? Jawohl, das ist die Frage. Das DRS Habe irgendein wird in Issue? dieser Runde aktiviert. Sicher nicht! Das DRS Mal, Und was haben wir anfangs gesagt? Musst du schauen, ob sie das Problem haben. Es ist so scripted, Mann. So ja, schlimm. bis jetzt ist sehr viel, ist sehr ähnlich wie die gestrige Aufnahme schon. Oh, irgendein... Oh, das ist einer langsam, ja? kann... Okay. Ist nur ein Software-Glitch. Vom IRS anscheinend. Okay. Also, der Latifi, Mazepin, also die sind alle ein bisschen schneller, ich kriege Zeit drauf über. Aber das ist mehr wegen, ja, sie sind halt auf Softs unterwegs. Ja, gesehen ich. Und ich auf Hards. Also ich bin gerade verdammt am strugglen mit den Hards, muss ich ehrlich sagen. Ja, kaum Grip. Ja, mit denen bin ich gestern auch nicht gerne gefahren. Hä, wieso habe ich jetzt plötzlich so viel Zeit verloren? Oh, Leclerc und Gasly gehen in die Pit. Ganz viele sind Pitten schon. Wieso habe ich jetzt... Hamilton auch. Aha, aber ich kann nicht mehr Dings fahren mit ERS, darum wahrscheinlich. Habe ich jetzt fast 8 Sekunden verloren? Ah nein, jetzt ist es wieder gut. Nein. Hä? Ich wollte sagen. Hä, Sekunden. wieso hat es mir so komische Zeiten vorher angezeigt? Ist es wieder am Buggen oder was? Ja, online ist mit der Zeit nie ganz richtig. Weil ich bei mir hat es jetzt für eine Sekunde so ausgesehen, als hätte ich 8 Sekunden verloren. Eieieiei. Aber das kann ich mir gar nicht vorstellen, weil ich bin jetzt Nein, das an kann Rückruf nicht gefahren in dieser Runde. Ja, vor allem 8 Sekunden ist viel zu viel. Auf P2 hinter dem Perez, ist geil. Meine Reifen sind jetzt relativ gut, muss ich sagen. Das ist das Ziel für Ende Saison, gell? Fahrerweltmeisterschaft, ja. Oder Konstrukteurweltmeisterschaft. Das schaffen wir nie. Nie, nein. Vor allem auch wenn die KI so hoch ist. Ich Naja. fahre ja so ein Tor am Anfang. Das ist es so. Also jetzt merkt man sogar, dass die sind schon... 17,6 Sekunden. Im Rennen Verstappen sind ist sie besser als schnell. im Qualifying, ja? Hä? Im Rennen sind sie schon ein bisschen schneller als im Qualifying, das merkt man. Ist das jetzt schneller? Also mich dünkt es irgendwie. Im Qualifying haben sie ja... Das ist eigentlich untypisch. Eigentlich, ja. Okay, Mazepin war in der Box, gewesen, der ist jetzt gerade vor mir und jetzt habe ich wirklich so etwa den Gap vom Frontflügelwechsel. Jetzt einfach keine Strafe fallen. Ja, das hätte der Vollbremse müssen machen. He? Was ist das? Verstappen vor mir? Nein, Perez. Verstappen ist jetzt Vettel gerade bringt noch das. Verstappen ist weit hinten noch. Verstappen ist 18. Okay, ich könnte... Oh, das wird knapp. Nein, lange nicht. Noch Zeit verloren, schade. Aber der Leclerc hat den Gasly überholt, das ist gut. Ich kann jetzt den Gasly versuchen zu holen. Ja, ich glaube 95 ist schon eine ziemlich gute Schwierigkeit. Ich glaube es auch, ja. Es ist auch wirklich so, du darfst dir keine Fehler erlauben. Genau. Aber es ist gleich leicht genug, dass wir halt mal Punkte holen. Wenn ich jetzt auf P8... Ich glaube, es ist schon realistisch. Korrigieren. P7. Jetzt fährt der Gasly den Leclerc von angreifen. Die haben das Uhrenbattle, das Rennen. Ja, der Mazepin und Stroll sind auch ein bisschen am Battlen, beziehungsweise Stroll ist am Mazepin vorbei. Aber die haben natürlich DRS, die zwei immer, und können sich so ein bisschen wegziehen von mir. Nein. Ausser sie haben jetzt ein wirklich heftiges Battle und werden so langsam, dass ich aufschliessen kann. Aber 8 Sekunden ist halt schon verdammt viel. Vor allem 8 denke ich jetzt, Sekunden dass der Mazepin kann kontern mit seinem Haas. Ja, was ich da gesehen. Ja, hat er mich am Ende von Fahrer dem. des Rennens sind Mazepin und Stroll.
Die Fahrer des Rennens sind Mazepin und Stroll. Als ob der Stroll... Okay, die Hauptkonkurrenten dieses Shepard. Rennens sind Mazepin Oder René, und was Stroll. weißt Oh, Hauptsache habe ich das jetzt gerade gefragt. Ja. Er sagt es mir und 2 Sekunden später sagt es mir einfach nochmal. Falls ich es schon wieder vergessen habe. Kommen wir mit dem Benzin noch aus. Ah, meine Batterie ist aber leer, ey. So Heute mühsam. kämpfen wir gegen folgende Fahrer. Mazepin und Stroll. Wieso sagt er mir immer, gegen wer das ich fahre? Das interessiert mich nicht. So zum dritten Mal. Jetzt Eins hört habe er ich nicht mehr gefragt und eins hat... Jetzt hat er es zweimal einfach so random gesagt. Jetzt hört er nicht mehr auf. Sag zum Türen, hä? Ja, jetzt Was bin ich ist recht, jetzt? ich bin recht quer gefahren jetzt. Also ich habe 3 Sekunden auf dem Mazepin aufgeholt, jetzt mit meinen kaputten Reifen. Wie viel Prozent sind es? Ich sag's dir gerade. Also vorne links 35 und sonst überall 30. Gelbe Flagge! Oh, Mick Schumacher! Hier ist jemand von der Strecke geflogen. Ist Schluss. Gelbe Flaggen voraus. Ja, aber jetzt ist es spät, da wenn ein Safety Car kommt. Nein, ist nicht draussen, fahr. Ja, aber das ist gut für mich, vielleicht kann ich noch vorbei. Das Nein, stimmt, ja. Vielleicht fahrt hat er schon etwas wieder. kaputt gemacht. Aber sie müssen sich gut ausbremsen. Okay, alles klar. Ah, noch eine Runde. Ah, jetzt passiert doch noch etwas so bei mir hinten, hä? Ja, das ist Spannung, hä? Nur sicher. Gespannt. Oh, was bin ich? Den Time Penalty bekommen von 5 Sekunden. What? Sie haben sich gegenseitig am Abschießen in ihrem ersten Rennen. Nein, sie sind nicht beieinander gewesen, wo das passiert ist, aber Eben, gell? irgendetwas ist jetzt passiert. Und der Gasly hat tatsächlich noch den Leclerc können überholen. Nicht schlecht. Et voilà, erste Punkt für Alfa Romeo, Platz 7. Realistisch, ja. Let's go. Let's go. Also ich weiß ja, wir fahren realistische Dings. Einfach schon Punkte. Einfach schon Punkt. Ja, nein, ist schon gut. Ist schon recht so. I like it. I like it. Gut, die Saison gestartet. Kita Mazepin. Und da haben wir ihn. Auf der Startzielgerade. Et voilà. Ja, bitter. Ja, Erfolgreich. der Frontflügel Nein. hat halt gekostet. Ja, halt Hat total gekostet. Aber egal. Es war so klar, dass mindestens einer von unseren Frontflügeln wird fliegen. Ja, ich bin hinter dem Sainz, ich bin eigentlich gut am Start Mercedes hat Auto weggekommen gewonnen. und Was für ein tolles Rennen war das. der hat einfach... Du sagst gerade so, ja, früh bremsen und dann bin ich schon auf die Bremse gegangen, aber einfach schon zu spät gewesen. Ja, bei mir war schon zu spät gewesen. Also ich bin ja auch ins Arsch gefahren von einem, aber Und die ja, halt Glück gehabt, gell? Ja. So, also Bottas hat gewonnen vor dem Perez, dann kommt der Hamilton, Norris, Gasly, Leclerc, dann kommt der Gabu, dann kommt der Ricciardo, Sainz, Alonso, Vettel, Verstappen noch auf P12. Der hat auch scheiß Rennen gehabt. Ja, das ist ein scheiß. Tsunoda, Ocon, Russell, Stroll, Latifi, Mick Schumacher und der Mazepin, der ist wieder hinter ihn hergefallen. Obwohl das, glaube ich, der Schumacher hinter ihm war, aber er hat Time Penalty noch bekommen. Und dann komme ich noch als Schlusslichtli. Ah, Mann. Jetzt haben wir nochmal Die neuen Teile wurden ohne Probleme ein Stück fertiggestellt. bekommen. Beim nächsten Rennwochenende werden sie Noch eingebaut 14 sein. noch. Chassis, Engine Cover. Ja, jetzt haben wir mehr Ressourcenpunkte als gestern. Ja, aber wie viele Punkte gehabt hast du wahrscheinlich wegen dem. Ich glaube so. Will win. Williams ist echt dicht an uns dran, krass. Schon? Ja. Kostet 1000er. Ja, das ist alles, was wir machen können. Gut. Gut, Kolben Bestens. kriegen wir jetzt noch überrennen. Los, ja. Zweck der Kolben, oder was? Zweck oben. Hey, Heiland, put da unter sich. Ah, voilà, so. Und schon... Ah, ist auch gegangen. Jawohl. Sehr gut, Ganz schön, Schweizer Qualität, Red yes. Formula, Schweizer Qualität, Ja. alles gut. Gut, also, aber da würde ich mal sagen, was das mit dieser Folge von F1 2021 geht eine Koop-Karriere mit dem Gabu und das nächste Rennen geht es nach Imola. Und sind wir mal gespannt, was dort abgeht. Ich glaube, sie werden mal richtig auf die Kappe bekommen, weil KI allgemein hure stark wird sein dort.
Ja, habe ich auch ein bisschen Schiss, aber wir machen das Beste daraus. Ja, wir schauen mal. Ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr das Video teilen würdet. Und das ist, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Imola, und bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und tschüss! Kuss, Tüdelü. So, Saletti Spaghetti zusammen. Hallo und herzlich willkommen bei Folge Nummer 2 von unserer Koop-Saison. Wer mich noch nicht kennt, ich bin der Gabs, der Gabriel, der Schubs. Ja, ich freue mich. Kommt gut. Ja, das war schon mal eine gute Anmoderation. Ja, perfekt. Herzlich willkommen zu der nächsten Folge F1 2021 in der Coop. Ich übernehme mal das Wort. Der Gabo hat das noch nie gemacht, aber er kommt da schon noch drin. Das kommt gut. Definitiv. Also, ja, herzlich willkommen zurück in der Coop-Season. Wir haben ja bis jetzt eine Folge aufgeladen, wo wir in Bahrain waren, wo ja für den Gabo eigentlich sehr gut gelaufen ist, für mich leider nicht so. Und das nächste Rennen findet in Imola statt. Und ja, mal schauen, wie wir dort werden performen mit unseren Alfa Romeos. Ich denke, das wird eher ein schwieriges Rennen werden. Hoffen wir, es bleibt einfach trocken. Also ich hoffe das vor allem, weil ich habe keine Lust auf Fragen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, definitiv. Und wir machen es so wie immer. Wir lassen das Practice aus, also für euch. Ich sehe jetzt einfach das Qualifying. Wir machen aber das Practice für die Ressourcenpunkte, dass wir dort auch weiterentwickeln können. Und ja, da würde ich sagen, wäre das schon alles gewesen. Dann sehen wir uns gerade wieder im Qualifying. Let's go! Peace. So, also herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind das Training gefahren, beziehungsweise eigentlich Ibis gefahren. Der Gabo hatte ein bisschen Internetproblem, darum konnte er nicht gross fahren. Und ja, wir sind ein paar Zeiten gefahren. Es kommt regnen im Rennen, einfach im Qualifying und Training war es trocken gewesen. Also ein richtig schöner Moment. Und ja, jetzt schauen wir mal, wie das so wird im Qualifying, wo wir uns können qualifizieren. Ja, das aber ist nur auf der einen Garagenseite so. Also ich fühle mich ehrlich gesagt so, als ob ich auf Eis fahren wenn ich ganz ehrlich bin. Ja, bei On Ice. On Ice. Also ich bin wirklich fast jede Curve, wo ich nur ein Rad drauf tue, schiesst mich fast schon raus. Wir sind gespannt. Bis jetzt sind wir schon mal draussen. Ja, ich fahre jetzt auch gerade raus. Habe ich noch kurz ein bisschen Leute gemacht im Discord, weil du mir doch ein bisschen zu leise gewesen. Das ist gut. Also eben, wenn der Ton noch nicht alles optimal ist, sorry für das. Wir sind immer noch ein bisschen am Werkeln. Aber es sollte ja eigentlich passen. Schon mal direkt ein bisschen Gravel mitgenommen. Für einen Speedboost. Speedboost. Nein, wer kommt jetzt aus den Pits? Das ist ein Ferrari. Ja, natürlich. Welches Team sonst sollte die Strategie vergeben, außer unser fucking Mutterteam? Masterplan. So, ich bin auch für eine schnelle Runde. Mein Ziel ist einfach mal ein bisschen sicher zu fahren, mal eine Runde Zeit reinzuholen. Ich will da gar noch nicht zu fest pushen, wenn ich ehrlich bin. Yuki Tsunoda. Schnellste Zeit. Oh, der Ferrari wird mir jetzt langsam ein Pain in the Ass. Und man dann mal sehr nicht. Ah, die hure letzte Schikane habe ich nie schön. Oh, okay, du hast mein Heck mal weggeflogen. Scheiß Curb. Valtteri Bottas, 1,15. Also ich fahre 1,15, ich bin im Training im 1,18 gefahren gerade. Und ja, 1,18 bin ich jetzt gefahren. Gut, man muss halt auch im Kopf behalten, dass halt das Auto, das wir fahren, halt die Performance halt nicht abliefern kann. Das ist so, ja. 16, 17 ist ja glaube ich schon recht realistisch für einen Alfa Romeo, weißt du? Das glaube ich auch, ja. Wenn wir schauen, ich schau mal schon, was sie in den echten Dings waren. Echte Imola? Ja. Viel besser erste Sektor gehabt, aber trotzdem nicht viel Zeit gewonnen, nur eine Zehntel. 1 hast du im ersten Sektor gehabt. Ja, und da kann er viel besser machen. Der erste Sektor war wirklich gar nicht gut gewesen. Ah, zu tief rein. 16, 17 sind sie gestartet. 16, 17, okay, ja. Ja. Aber der Giovanazzi, der Raikkonen ist eine 1,15er Zeit gefahren.
1.15.9 und Giovinazzi 1.16.1. Ah! Würde man Track Limits richtig streng haben, wäre das jetzt gerade, hätte ich das nicht zählt. Nein, voll. Ja, 3 Cent aus. Ja, Ah, schneller gewesen. aber nicht viel. So. Oh, fuck. Ja, das ist aber auch. Fuck. Frontflügel weg. Ja, okay, für mich war es. Ah, ich habe verdammte Corner-Cut gemacht in der ersten Turn in der Wand. Schade. Bullshit. Ich habe zu früh abbremst und zu früh eingelegt. Nein. Danke, Charles. LOL. Hä? Was hast du gemacht? Ich weiß es selber nicht. Nein, ich habe mich halt... Damage oder da? Ja, nein, also das musst du nachher in der Aufnahme schauen, das war ridiculous gerade. Hätte mich besser Ja, konzentriert. hoffen wir mal auf ein paar Motorstrafen an der Startaufstellung, dass wir ein bisschen vorgespült werden. Sind wir jetzt effektiv? Ich glaube, du bist 15. oder so. Norris hat Pole Code. What? Alonso 2. im Alpine? Und Perez... Ha, Mick Schumacher auf dem 5. Alter, was? Die sind 1.02 gefahren, das ist ein Bug. Die haben 1.02? die haben einen Pitlane-Bug gehabt. 4 Sekunden schneller als der Alonso! Ja, ist klar. Aber 1.02 kannst du ja nicht fahren auf dieser Strecke. Ja, logisch. What Alter. the fuck? Geil, Alter. Ja, wenn das richtig chaotisch Rennen. Yes, I Also, like das- it. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday and will start from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Looking at the rest of today's grid, we have Hamilton, Mick Schumacher, Charles Leclerc and Ricciardo, Bottas, Verstappen, Gasly and Yuki Tsunoda, Fernando Alonso, Vettel, Esteban Ocon and Russell, Shepard, the real deal, Nicholas Latifi and Nikita Mazepin, Sainz. They'll be starting further back after an Ich hatte earlier so wieder grid den penalty. Anzeigefehler And gehabt. Mein Lance Rennen Stroll besteht brings eigentlich the grid praktisch to a gesehen nur aus close. Lando Norris und And Pierre with Gasly. preparations almost complete, let's head down to the track. Sonst niemand. Also, einerseits muss ich mal sagen, wieso haben die so eine komische Handhaltung gehabt bei mir? Die haben so eine komische Handcap gehabt, so würde es in einer Mauer stehen, weißt du, so bei einem Freistoß. Fußball. Und ich habe sowieso lachen, also sowieso schmunzeln. Der Kommentator sagt so, ja, der Lando Norris hat eine phänomenale Runde hergesetzt mit 6 Sekunden Vorsprung auf den Perez. Ey, ja, wirklich, da müssen so lachen dort schnell, Mann. Das ist so gut. Safe. Das ist so Einfach gut. 6 Sekunden! Und das heißt einfach eine riesige Grid-Penalty bekommen, weil einfach das Hinterste jetzt. Oh mein Gott. Aber wir fahren Ah, mit es ist- Inters, es das ist finde ich so lustig. krass. Ich hätte jetzt so gedacht, dass wir voll wet sind. Aber ja, Inters sind mir noch lieber. Ja, definitiv, mir auch. Gut, schauen wir mal, wie es das hinbringt, hätte ich gesagt. Ja. Ach du Heilige, ich sehe schon kommen, DNF, erste Kurve. Aber das mal echt, jetzt bremsen wir sehr viel vorher. Okay, ja mal einen Start gehabt. Ich wollte Gerade gar neben nicht dir. näher kommen, ich leuchte alle Führer, ist mir scheißegal. Ich wollte einfach nicht nach dem ersten Corner down sein. Oh. Oh, Ich sehe irgendwie fast nichts. Oh, ein bisschen anders Theory. Oh. So, schnell Williams rausgedrückt. Oh, da fahren sie jetzt plötzlich langsam. Oh, aber hure langsam. Boah, bremsen die früh. Easy, da ziehe ich gerade mit der mit. Bye bye Williams. Ah, der Mazepin. Du versuchst sicher nicht hier überholen, Russell. Sicher nicht. Merci Mazepin. Schön, dass wir die Tür offen gelassen. Russell hat einen schlechten Start an dem Fall. Extrem, ja. Ja, schön mit dir können mitziehen, das gefällt mir.
Boah, Ach, muss CRS ausschalten. Sneaky Bastard, Alter, das Auto. Hast du so reinstechen vom Vettel? Nein, aber ich bin spät auf die Klötze gegangen. Ich nehme die da schnell. Kannst du langsam? Holy shit! Hä? Was? Wieso? Jetzt haben die voll eingehängt am Heck hinten. Was ist jetzt das gewesen? Ich habe gar keine Power gehabt. Hast du es gemerkt? Ich lasse dich da durch. Fahr. Oh, ich habe nicht so früh aufs Gas. Oh mein Gott. Gerade quer gestanden. Lol, was ist jetzt das gewesen? Ich habe keine Power gehabt aus dem Corner raus. Oh mein Gott, ich habe es fast schon gesehen. Oh, Mazepin und Latifi haben sich berührt. Oh, die drehen mich weg. Oh, Nein. mit dem Latifi zusammen. Mit dem Latifi? Ja, ich kann gäbe es bei ihm. Ich weiß nicht, ich habe ihn nicht mehr gesehen im Spiegel. Oh, Latifi ist im Käsefeld raus, aber er fährt nicht. Ich habe kein Safety gehabt. Nein, er fährt. Fuck, ich habe den nicht gesehen dort. Also ich wusste, du irgendwo rechts, und dann habe ich gemerkt, bei der Kurve dort hat es zurückgezogen, aber es ist auf meiner Höhe geblieben. Hey, ich weiß nicht, ob ich da noch gross auffallen kann. Ich hoffe, dass die jetzt alle so nah beieinander bleiben. Ja, das Eins ist schon noch hinter dir, gell? Ja, der kommt dann auch noch, ja. Boah, es ist so rutschig. Ich kann kaum aufs Gas gehen beim Rausbeschleunigen. Ja, same. Also, ja, Das ist ein man hoher merkt Struggle. schon, dass irgendwie gewisse Updates noch fehlen. Jetzt sollen doch Dings rein tun, schnell Ja, Traktionskontrolle. es hat gesagt, es ist schnell Mittel. Ja, wäre besser gewesen. Okay, Aber aber ohne- ich hole ein bisschen auf da. Ich gebe so halb, ein bisschen mehr als die Hälfte Gas und halb Wheelspin. Ich hatte einfach nicht ganz so einfach auf dieser Strecke. Wow, ich habe mich verbremst. Excuse, Vettel. Great Maneuver. Oh nein! Habe ich gespinnt? Nicht gut. Zu früh aufs Gas gegangen. Er hat gerade die grusigste Divebomb zum Vettel gemacht. Zählt das Great Maneuver, gefällt mir. Verstappen. Ja, voll. Wo ist der Mick? Alpins am Fighten, das dort. bringt mich voll dort. in den Mix. Ja, der Dings, der Mick steht dort davor, das ist die von dieser Reihe. Ja, danke. Das ist dank dem Mick komme ich hier führen. Alpins sind am Fight, ich bin schon wieder am Arsch von denen. Und ich gönne mir den Ocon. Ja, fahr doch noch stur deine Linie, du Vollidiot. Wow. Ich hasse das, wenn du angreifst und sie einfach ganz stur ihre Linie durchziehen. Das könnte... ich könnte mich bis zur P9 vorarbeiten, wenn der Schumi den Yuki noch ein bisschen weiter aufhaltet. Ja, Yuki wird schon viel schneller sein. Ja, und der Ocon wird mich auch über die ganze Zeit angreifen ab jetzt. Oh, fast im Alonso ins Heck hineingefahren. Das war zu unfair gewesen. Overtake-Button. Aber so viel Unterschied macht das ja gleich nicht. Mama. Oh! Da merkst du. Oh! Da merkst du schon, wenn einer Holy das shit. drin hat. Das ist schon recht ein Unterschied. Wie ist eigentlich mein Frontflügel immer noch dran? Oh mein Gott. Und das ist noch nicht vorbei, Schumi fährt zurück. Riesen Battle, ich kann es den Vettel überholen oder versuchen. Er defendet, zieht rein zum Alonso. Oh! Ein 4-Way-Fight um Platz 10. 5-Way-Fight, Ocon ist jetzt auch hier. Dann stechen wir doch mal rein. Und drehen wir uns fast raus. Ah! Wieder zurück zu Platz 14, schade. Ja, es hat die Traktionskontrolle drin, ich wäre weitergekommen. Ja, 100%. Ich fahre eigentlich ein recht sauberes Rennen. Hat zwar jetzt schon 2-3 Fehler drin gehabt, aber beim Rausbeschleunigen, ich kann kaum Gas geben, es ist so Hölle. Versuchen wir da den Ocon zu snatchen. Schikane rein, der gehört mir. Sehr schön. Wieder auf Platz 13. Hat fast eine Sekunde aufgeholt auf ihn. Okay, der Overtake ist an. Vettel, jawohl. Lässt mir den Platz, rausbeschleunigen. Vettel hat die bessere Beschleunigung. Ah! Oh, jetzt bremst er mich fast aus da. Ey! No! Das ist jetzt also frech gewesen. Das ist jetzt also ganz frech gewesen.
Er hat mich rausgedrückt. Jetzt habe ich kaputten Frontflügel. Habe ihm noch die Nein. Position müssen zurückgeben. Fällt es trotzdem mit ihm? Der soll mit mir in den Untergrund gehen. So, wenn wir in den Untergrund gehen. Ja. Wenn ich schon muss Frontflügel wechseln wegen ihm. Mein Gott, das ist doch nur nervig so etwas. Oder soll ich ihn dran lassen? Ich glaube, ich habe die bessere Chance, wenn ich ihn dran anfange. So viel langsamer bin ich jetzt nicht. Das musst du wissen. Nein, ich kann jetzt auch nicht reingehen, fuck. Ist es langsam, oder was? Nein, ich weiß nicht. Nein, ich bleib draus. Ich bin schon ziemlich langsam, aber Ja, Alter, wieso bremst er so früh, Mann? Ich kann doch nicht Zeit, dass ich mit einem kaputten Danke, Ocon. Danke. Oh, geil, was ist? Hast du dich gedreht? Ja, Ocon hat mich gedreht, ja. Das hättest du selber gesehen. Ah. Ich fühle mich unfair behandelt. Ja. Mama, das wäre so ein gutes Rennen gewesen. No, Michael! No, Michael. This is so not right, Michael. Das Ding ist, es gäbe aber noch genug Battles auf dem ganzen Feld. Battle um Platz 10, da könnte etwas passieren. Battle um Platz, was ist es? 15, 16, da könnte ein Crash passieren. Aber schau jetzt, Kay, sogar hinter dich. Mhm. Wenn ich Pech habe, werde ich sogar 26 Sekunden Vorsprung hast du eigentlich gehabt. Mhm. Merci Vettel, merci Ocon. Dann wäre ich fast am Becken angelandet. Nein, ich habe Blue Flags. Ja, bei mir Nein. ja schon blaue Flagge, aber... Ja, von mir für wahrscheinlich. dich, aber, ja, für dich, aber dann... Kommt Jungs, spielt eh keine Rolle mehr. Einfach fahren. Schade, jetzt habe ich gehofft, du könntest mich noch einholen, dass wir noch könnten da Nein. gegenseitig abschiessen immerhin. Na gut, kommt drauf an, ob jetzt die Blue Flags noch bis zu dir führen können oder nicht, gell? Wir sind 3 gerade hintereinander, da musst du schon ziemlich abbremsen. Ich glaube es zwar nicht. Ah, wie hätte es so schlecht kommen, Mann? Ja, ich hatte einen guten Start gehabt, Ja, ich muss auch. sagen. Ich auch. Und dann nachher... ja, ich habe dich ja überholt, nachher bist du mir einfach schön hinten nachgefahren. Durch die Lücken, die ich durchgegangen bin. Ja, genau, schön durchgezogen. Hatte ich immer im Rückspiegel gesehen. Teamwork. Und ja, habe ich mich dort mit dem Latifi ein bisschen verkantet. Ah ja, stimmt, ich bin überrundet worden. Ah, schade, Schokolade. Wie bin ich auf der Einzige, der runtergefahren ist? Schade. Naja, also wir schauen mal rein, wenn Norris auf P1 so kommt, Lewis Hamilton, Perez, Leclerc, Bottas, Ricciardo, Verstappen, Gasly, Tsunoda, Alonso, Vettel, Schumacher, Alter, wirklich 12. Klasse, Ocon, Russell, Sainz, Stroll, Mazepin, Latifi, da komme ich und da kommt noch der Gabu am Schluss. Jetzt haben wir beide je einen den letzten Platz beleidigt. Ist doch auch schön. Ja, immerhin etwas, gell? Ich kann den Zylinderblock kann ich machen beim Motor. Ah, da. Ach krass, nein, unser Chassis ist im Mittelfeld. Schon? Was ist denn... Warte mal, ich schau Schlimmste. mal Arrow. Arrow ist bei uns... Arrow ist auch besser als Williams. Das kann nicht sein. Arrow sind wir die drittschlechtesten. Chassis sind wir im Mittelfeld, wirklich schön im Mittelfeld gewesen. Motor... Ja. Okay, Motor ist Williams, zweitstärkste Team. Okay. Boah, zweitstärkste Team. Alter, was? Zweitstärkste Team? wir sind vor Ferrari, mit dem Ferrari-Motor. Wir sind vor Ferrari. Und Red Bull, wir sind vor Ferrari und Red Ja, Bull. easy, aber dann stopfe ich noch. Ich mache mal den Zylinderblock. Jetzt gehen wir noch mal ein bisschen weiter. Ja, also, da würde ich mal sagen, was es war mit dieser Folge von F1 2021 in der Co-op-Season. Das nächste Rennen ist eben dann in Portugal, in Portimao.
Und ja, dann schauen wir mal, was wir dort können rausholen können. Ich habe keine Ahnung, wie das wird. Portimao ist so la-la-Strecke, sage ich mal für mich. Same. Absolut same. Schauen wir mal, was wir dort dann rausholen. Aber das sehen wir dann eben, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder. Und ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir natürlich immer, oder würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Coop-Season. Wir gehen jetzt einmal in eine weitere Runde. Wir gehen jetzt nach Portugal. Portimao und ja, schauen mal, was wir dort können reisen. Ich bin wieder nicht alleine da. Der Gabu ist auch wieder mit dabei. Natürlich. Salut zusammen. Und ja, mal schauen, was wir jetzt rausholen können. Letztes Mal Imola ist jetzt, sage ich mal, ja, suboptimal gewesen für uns beide. Also für den Gabu hat es am Anfang noch relativ gut ausgesehen. Und nachher hat es, ja, dort jetzt dann halt, was ist genau passiert? Monsieur Ocon hat da andere Pläne gehabt als ich. Ja, stimmt. Okay, ja, gut. Ja. Gesehen ihr alles in der letzten Folge, schaut gerne oder nie. Die sollte ja schon online sein, bevor das Video rauskommt, obwohl dass sie noch nicht geschnitten haben, jetzt wo wir das aufnehmen. Aber egal. Ja, ich will gar nicht mehr gross weiterlabern. Ich glaube, wir haben die Entwicklung ja alles schon gemacht in der letzten Folge. Genau. Ganz genau. Und ja, dann legen wir los. Gehen wir nach Portugal. Let's go! Let's go! Herzlich willkommen, wir sind jetzt hier kurz vor dem Qualifying. Also der Gabu hat mal das Practice 3 gemacht, ich leider nicht. Ich bin früh rausgeflogen mit wenig Grip, also ich hatte ein bisschen Probleme mit der Hinterachse. Und das ist mir ein bisschen zum Verhängnis geworden, darum abgeflogen. Der Gabu hat aber eine gute Runde machen, ist sogar auch auf P5 gelandet in Practice. Ganz also genau. Relativ tiefig unterwegs gewesen. Mal schauen, ob das jetzt eine gute Referenz ist fürs Qualifying. Mal schauen, wo wir uns qualifizieren können. Und ich würde mal sagen, legen wir gerade los. So, jetzt ist die Frage, was ich mache wegen dem Pack für mich. Also ich würde schon empfehlen, noch schnell ein bisschen irgendwas verändern. Ja, das sowieso, aber die Frage ist halt, was verändern, gell? Ja, oder vielleicht muss ich einfach extrem früh aufschalten in der Kurve, oder vor der Kurve sogar schon. Dass ich mit dem Gang noch abschalte, also mit der Motorbremse unterstützt. Ja, voll. Und dann eigentlich gerade schon in den Gang raufgehen, wo ich eigentlich raus beschleunige oder sogar dann noch einen drüber. Dass ich eigentlich so wie das Turbo, also den Turbo ein bisschen umgehen. Ja, muss ich ein bisschen schauen jetzt. Ein bisschen mit dem, ja, voll. Ich gehe jetzt mal auf eine schnelle Runde. Du bist auch schon draussen, ja, voll. Du bist schon dran jetzt. Purple erste Sektor. Wahaha. Habe ich mal ein bisschen verbremst, aber das war noch ein bisschen im Rahmen gewesen. So eine geile Strecke zum Fahren. Ja. Lucy Goosey wieder gehabt. Ja, die Runde ist gar nicht so schlecht. Mal schauen, was mir das bringt. 1,18,9. Das ist ziemlich okay. Aber was ich gerade gesehen habe, meine Combustion Engine ist durch. Schon ist durch? Also 64% bin ich jetzt schon. Das heisst, ich werde definitiv müssen wechseln nach dem Rennen. Also ich bin jetzt eine Runde gefahren, aber wirklich vorsichtig, 1,20. Und jetzt probiere ich mal ein bisschen pushen. Oh, da fahre ich schon verdammt weit. Norris, überhol einfach, bitte. Du musst einfach stehen bleiben. Latifi verschnellen. Ah, und schon wieder Berg darauf. Hast du geklärt? Nein, aber gerade Snappy hat ausgebrochen und er hat gerade wieder, Grip bekommen und er hat es mir aber, weil ich übergelenkt habe. Ich bin gerade ins Kies rausgefahren. Ja. Wieder zu.
Jetzt bin ich hure langsam durch. Jetzt verliere ich schon wieder Zeit auf der Gerade. Ich bin sogar vorher schneller gewesen. Ja, aber lieber so. Das war gut gewesen. Ah, eben, Ja, ich kann gerade sagen, der ist zu eng genommen gerade. Ja. Boah, 13 rausgeholt, die Kurve 4. Ja, ich habe mich jetzt mal eine halbe Sekunde verbessert, aber es sind wirklich genau 4 und 8, 16th place. wo ich schlecht fahre. Sechs Zehntel schon besser. Und schon wieder gespinnt, Alter. Mann. Ja, jetzt muss ich wieder in die Box neue Reifen holen. Ja, wobei die sind noch gut. Ja, könnten wir noch mal einen Versuch starten mit neuen Reifen dann, kurz vor Qualifying Ende. Ach, du heilige Scheiße. Was für ein fucking Lap. Oh mein Gott, P5. 8, 9 Zehntel bin ich schneller. Ein 1,18,0. Okay. Okay, das ist jetzt Ja. wirklich eine der besten Laps, die ich jemals gefahren bin. Egal auf welcher Strecke. Da kann ich es gar nicht. Hamilton nicht. Siehst, Penalty ja, bekommen? Sainz, Tsunoda, Russell. Das Sainz gab's auch. Sainz schon wieder, what the fuck? Mhm. Tsunoda, Russell auch noch, das heisst, du startest fix auf P16 in dem Fall. Ja, Der Russell ist vor dir. Tsunoda. Okay, ja, easy. 16 ist mal realistisch für einen Alfa Romeo immerhin. Ja, P6 auch. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Bottas, Norris, Shepard and Ricciardo, Hamilton, Leclerc, Gasly and Sebastian Vettel, Sainz, Fernando Alonso, Lance Stroll and Ocon, Tsunoda, the real deal, Mick Schumacher and Nicholas Latifi, Mazepin and George Russell ends our grid lineup. That's it then, it's time to go racing as we head to Okay. trackside for today's race. So, also, da sind wir da mal an der Startaufstellung. Wir sehen, das ganze Rennen überbleibt bewölkt. Ich mache jetzt aber, ich bin mir überlegen, ich könnte eigentlich ja auf Mediums gehen, wäre wahrscheinlich die bessere Strategie. Ja, weil definitiv. wir ja am definitiv. Start ein bisschen den Trouble haben wahrscheinlich. Eine Runde 10, ist das nicht ein bisschen früh? Eine Runde 11? Für was mit Mediums? Ja. Nein, ich würde sogar eher sagen spät, weil ich will mit der Software die 8 Runden machen und die sind da vom Qualifying schon angefahren, gell? Und es hat eigentlich Aber mehr Runde Zeit auf 11 der Soft längst zu ja bringen. locker. Ja, ja, meine Softs. Gut, ich kriege wahrscheinlich einfach die am wenigsten gefahren worden sind. Ja, ich gehe Runde 11 rein, das langt locker. 17 Runden rein. Da kann ich noch 6 Ja, easy. Runden auf den Softs fahren, das sollte dann schon passen. So, also let's go. Die 5 Lichter gehen wieder mal einmal mehr an. Und ja, mal schauen, was wir haben. Oh! Was für ein schneller Das ist Start. sehr schnell gegangen, ja. Alter, Ich bin gerade ein bisschen caught off. jetzt kompletter Start vergamet im Fall. Oh! Okay, ich bin noch reingefahren. Gerade Frontflügel weg. Nein! Hey. Aber bei mir sieht es schon ein bisschen besser aus hier. Ich bin auf Platz 4 und kämpfe mit Alter, dem Norris. die haben es so unerwartet Ricciardo. Gas gegeben. Am Ich bin Start. P5 Oh. gestartet wegen dem Hamilton, das habe ich gar nicht checken gehabt. Jetzt habe ich da einen riesen Fight mit beiden McLarens. Drücken uns da Aber- gegenseitig die Strecke draus. Ja, bist ein bisschen wide gefahren. He? Ja, müssen. Jetzt kommt der Hamilton Ja, noch. ich will jetzt natürlich halt auf Hards gehen, also nicht mit Softs in dieser Runde, außer die Safety Car kommt spät im Rennen noch. Ich fast reit. Ah, so bitter wieder. Oh, ey. Hamilton, was machst du? Boah, ist der aggressiv. Ja, kannst du mich kreuzweisen? Sicher nicht, hallo? Wir kämpfen da mit dir jetzt. Abfahren.
Schließt doch noch nicht im Title gewinnen, oder? Ich muss unbedingt vorsichtiger fahren am Start, ey. Ja, Ich bin zu aggressiv trainiert gegangen. Und ich habe eine Lücke eigentlich, ja nicht gerade eine Lücke, aber ich also dachte so, ich kann rechts hinten bleiben vor Turn 1. Und es sind die alle auch rechts reingezogen gerade, weil logischerweise die Kurve halt nicht durchgeht. Hey, das ist mir einfach der Platz ausgegangen, keine Chance mehr gehabt. Okay, focus. We need to stay on form. Teammate ist in den Pits. Ja, jetzt müssen es aber gut geben unter Umständen. Könnte das noch vielleicht so unter Überrundungen führen. Das wäre verdammt bitter, ey. Ja, es hat verdammt viel Zeit verloren jetzt. Ganz so viel. Als einziger Frontflügelschaden. Release, release. Du bist in einem Bottas, also wie es aussieht. Hamilton. Hamilton, ja. Der hat eine Zeitstrafe bekommen. Gridstrafe. Wow, aber ich habe irgendwie kaum Grip. Ich bin gerade am strugglen. Ja, wie abgenutzt sind die Reifen schon? Ja, 19 links vorne. 14. Ja, dann merkst du schon langsam, aber eigentlich noch nicht so Don't extrem. panic just yet, but we've seen a problem at our end. We're looking into it. Ja, ich habe irgendein Problem auch noch, sagt er jetzt. Ah, schön. Ich wollte schon sagen, Safe hoffentlich mit Motor. ich nicht noch... Was? Safe etwas mit dem Motor. Safe. Das wäre bitter, Mann. Jetzt, wo du dir wirklich um gute Punkte kannst fighten, Ja, ja. gell? Wobei ich habe halt schon 6 Punkte, gell? Das ist schon nicht schlecht. Das ist so, ja. Also, ich bin aktuell Oh mein nicht Gott, langsamer. Frontflügelschaden. Du verdammter Hund, Vettel. Was? Oi, ey, was macht er? Der hat mich hier Was noch ist passiert? rausgedrückt. Ja. Er ist vor mich hingefahren. Und nachher hat er halt einfach verdammt früh von Bremsen. Ja, ja. A new Das hasse ich strategy so is an der available KI. Ja, when das ist ready. wirklich... Und das ist macht es leider behindert. so oft. Ja. Ja, das Rennen war für mich. So. Boah, ich wollte einfach einen Safety Car jetzt. Ja, vielleicht haben wir Glück, Unbedingt. dass es kommt noch eine, weil wir haben noch keinen Ausfall gehabt. Allgemein Safety Car haben wir glaube ich noch nie gehabt. Nein. Und VSC irgendein haben wir, wird es glaub ich, kommen. Ja, mir würde es auch verdammt helfen. Aber das Problem ist eben halt, wenn jetzt dann die Überrundeten kommen, oder wo sich möchten eben dann mich überrunden, dann Ja. bin ich ein bisschen am Arsch. muss Du ich bist ganz bei mir am ehrlich Arsch, ja. sagen. Okay, jetzt haben wir einen Blue Flag bekommen. Nur mal kurz, jetzt haben sie wieder. We're not racing the car behind. Let them past when you can. Ja, jetzt ist es gelaufen. Nur noch Safety Car kann mir jetzt helfen. More Updates? Aber dann müssen sie jetzt kommen. Ja, Schumacher kommt jetzt aus den Pits, also ich kann mit dem vielleicht noch ein bisschen battlen und P18. Wow, ich habe ihn sogar schon fast eingeholt. Er kommt mir da sogar schön in die Racing Line. Verdammte Scheiße. Gut, Schumacher habe ich. Ein bisschen Argy-Bargy zwar da. Good job. Nice overtake. Nice. Aber er versucht's, Ein riesen Battle mit dem Schumacher. Jetzt müssen wir das Eis abschalten, dass ich bessere Traktion habe. Ah, die RS fehlen wieder. DRS Ah. is offline. Wir haben schon verdammt viel Probleme mit der Reliability. Ja. Stay out while we work on a Das ist fix. ganz schlimm. Gut, ich habe noch nie die RS gebraucht in diesem Rennen. Also von dem her. I don't care. I love it. Oh, riesen Divebomb müssen machen, aber Great maneuver. You made King it of the look Late easy. Breakers, ich habe ihn geholt. Oh, geht vorbei zwei. Alter, was die für ein Gap haben auf den Bottas. Also, mein DRS ist immer noch kaputt dann. Hä? Also ich What? profitiere jetzt. Alter, sie ghosten wegen mir. Und jetzt fahren sie ineinander rein. Lol. Ja, das Das Ghosting haben sie müssen aber wir nie unbedingt raushauen. Hä? Ja, ja, definitiv. Schade, ich hatte eigentlich eine recht gute There's only Pace jetzt one gehabt. lap of Also fuel remaining. nach so etwa 3-4 Runden.
Auf den Harz haben sie gut angefangen zu funktionieren, habe ich das Gefühl gehabt. Ich habe gewusst, was ich machen muss anfangen. Aber ja, war leider nichts. Wieder mal einmal mehr. Ja, P14. Sicher realistischer. Ja. An und für sich wirklich auch ein gutes Rennen können fahren. Also es hat verdammt Spass gemacht, viele Battles können haben, aber Ja, du bleibst da auf der Seite. nein, was? Oder nicht das? Meine ist einfach links hergefahren. What the fuck? Hat angehalten. Motorschaden. Also, dann haben wir hier noch einmal die Rangliste. Wir sehen, der Verstappen hat vor dem Perez gewonnen und dann kommt der Valtteri Bottas. Auf P4 haben wir den Norris, der vor dem Hamilton. Dann kommt der Ricciardo, Sainz, Leclerc, Gasly, Vettel, Alonso, Stroll, Tsunoda und dann kommt der Jups. Also der Cabu. Und hinter dem Gabu haben wir den Ocon, Russell, Latifi, Mazepin, Schumacher und dann komme ich noch mit dem Schlusslichtli. Ja, der Motor ist bei mir auf 50%. Hey, bei mir ist eigentlich noch alles voll easy. Bei mir ist nichts über 50. Mal eins der Turbocharger, der ist bei 52, aber ist auch noch voll im Rahmen. Also Motorwechsel mache ich erst nach dem nächsten Rennen. Die Frage ist jetzt einfach, wenn wir noch Aserbaidschan. weiterhin Chassis und alles pushen oder wenn wir ein bisschen mehr auf Reliability gehen, weil das ist ja schon verdammt schlimm bei uns. Ich würde eher ein bisschen aufteilen, wenn es möglich ist. Also wir dürfen die Aero nicht vernachlässigen, wirklich nicht. Ja, Aero kann ich immer noch nicht machen, da sind wir immer noch am Warten auf Rear Wing Endplates. Fuck, ja, und der Chassis, haben wir dort etwas? Ja, Chassis hätten wir Floor. Alpine. Ja, das Ding ist halt das, Aserbaidschan ist wieder mal eine Strecke, die gar nicht meine ist. Hasse die Strecke wie Hölle. Ich liebe die Strecke, eine von meinen Favoriten. Also von dem her, ich sehe dort wirklich Punkte für mich. Also meine Strecken sind einfach wirklich halt, die fangen bei Spielberg an und dann kommt eben dann England, Spa, Monza, so die wirklich die ja, klassischen, einfachen Strecken, sage ich jetzt mal. Das sind so die ich richtig liebe und dort kann ich auch wirklich auch, denke ich, mit dem Auto ein bisschen noch etwas rausholen. Und eigentlich aber komischerweise Portimao ist eigentlich eine Strecke, wo ich rausgekommen ist, das weiss ich noch mit dem Update, ich bin die so oft gefahren, aber keine Ahnung. Da würde ich mal sagen, wäre es mit dieser Folge aus Portugal. Ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und auch wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge in Aserbaidschan, in Baku. Ich glaube, es wird dann auch wieder so mehr Gabu-Gameplay drin sein. Aber mal schauen, man weiß es nicht. Ich freue mich drauf. Ich tue jetzt einfach hardcore-mäßig Baku lernen oder fahren. Ich bring's dir bei, ist Richtig gut. gescheit, ja. Ich mache einen kleinen Kurs für dich parat. Ja, mal schauen. Wäre vielleicht gescheiter, ja. Also gut, das wär's gewesen. Merci noch einmal und sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Bis dann, macht's gut, schönes Tagli. Ciao! Was geht? Hallo und herzlich willkommen zur Folge Nummer 3. Bereits schon 4. Ja. Holy shit, für unsere Koop-Saison. Es geht ab, es macht Spass. Wir fahren weiter jetzt in Aserbaidschan. Das ist die nächste Strecke. Eine von meinen absoluten Favorites. Nicht ganz so von meinem Gegenüber, wie ich es verstanden habe, oder Kassel, ist das so? Ja, das ist definitiv so. Also jetzt ist mal auch Hallo von meiner Seite her. Nein, Aserbaidschan ist gar nicht meine Strecke. Allgemein so Stadtkurs fahre ich gar nicht gerne, muss ich ehrlich sagen. Ich stehe lieber so auf klassische Rennstrecken. Aber mal schauen, vielleicht bin ich ja nicht der zuerst in der Wand landet, oder? Ist immer alles Mögliche, so Stadtkurs. Und ja, ich glaube, wir müssen schon nicht mehr machen, gell? Wir haben ja Ressourcenpunkte auch schon wieder alles aufgebraucht. Yes, 222 haben wir noch übrig. Und dann würde ich mal sagen, legen wir los. Wir gehen jetzt wieder wie immer ins Training und wir sehen uns dann nachher gerade wieder im Qualifying. Let's Bis go! gleich. So, herzlich willkommen. Wir sind jetzt kurz vor dem Qualifying. Wir haben jetzt mal ein Practice gefahren, also Practice 2. Beziehungsweise Gabus wieder gefahren. Ich habe wieder mal einen mit Wandküste, wie immer. Ich glaube, es ist mittlerweile so, ja nicht zum Running Gag, aber es wird halt zum Standard leider. Und ja, wir schauen jetzt mal, was wir im Qualifying rausholen können. Wir sind jetzt auf P3, also der Gab auf P3 gewesen im Practice und ich auf P9.
Also von der Zeit her sind wir immer noch ein bisschen schneller, als wir eigentlich dürften sein, denke ich jetzt mal, wenn wir so Performance von unserem Auto anschauen. Wir gehen jetzt aber mal ins Qualifying, wie ihr seht, das Qualifying bleibt trocken und das Rennen bleibt trocken und da hoffen wir einfach mal das Beste. Let's go! Schauen wir mal, dass ich wahrscheinlich auf Mediums starten kann. In dem Fall. Ja, das spielt ja nicht so eine Rolle, wenn du hinter den Top 10 droppst, kannst du dich wieder auswählen, gell? Yes, sir. Fokussierst dich mal auf Top 10, hä? Das mache ich definitiv. Das ist meine Strecke. Komm, Bottas! Fahr, Bottas! Er fährt nicht. Alter, so ein Sack! So. Oh! Und dafür kommt der Norris anzufahren. Oh mein Ja, Gott, ist Alter, klar. wo kommt denn der? Also fahr doch einfach deine Runde. Oh, Lichtbahn berührt. Und das im zweiten Corner schon. Ja. Und das gut. Ja, das wird sehr gut. Wir gehen am Millimeter. Die bin ich gut gefahren, die Kurve. Das ist nicht so gut bei mir dafür. Oh, und da ist mein Frontflügel weg. Ja, liegt auf der Strecke. Ich hoffe, ich habe kein Dings. Puncture. Oh! Ich bin zu schnell drin reingekommen und zu wenig fest eingelenkt. Das ist halt das Ding im Qualifying. Die hure Schloss... der Schlossteil ist einfach... Das ist immer kritisch. Oh Gott, der Latifi! Ich sehe es über den Spiegel, wie das hure Schlangenlinie fährt hinter mir, weil er vorbeigehen. Der ist jetzt gerade ein bisschen nervös geworden hinter mir. Zum Glück aber ist nur der Frontflügel weg, weil ich bin recht blöd mit dem rechten Vorderrad auch noch dahergekommen. Ah, Mensch, hat schon noch Also einen... ja, also er hat ein bisschen mehr Geschwindigkeit, das hätte blöd enden, ja. Aber ich glaube, meine Pace war nicht schlecht gewesen. Was hast du denn Leclerc gemacht, oder was war es? Fast, ja. P5. Und ich So, mache gut. ein 1,42, glaube ich, vor dem Russell. There's only one lap of fuel remaining. Ich mache gerade nochmal eine. Ich kann... Oh! Start Fuck, meine... okay, nicht gewesen. Are you okay? Turn Nein, Turn zwei. schon wieder. Engine off. Gott verdammt. Nein, Mann! Alter. Ja, so macht man das. Ja, auf dem Curb aber fahre ich auch, aber diese Kurve hasse ich, da bin ich auch in die Wand reingedonnert. Da Nein. fahre ich immer zu schnell drin rein. Aber ist schon schneller als der Russell, ey, krass. Aber der kommt jetzt einfach ein bisschen quer. Schnell ist der erste Sektor. Für das grusig verkackt. Ah! Hat es einen Frontflügel gefickt? Rot, oder was? Nein, der andere. Ich habe gerade so Sparks gesehen vom Russell. Nein, hab ich gesehen. Ja, aber ist gleich noch Windschatten vielleicht von ihm bekommen. Wenn du jetzt so die letzten paar Kurven gut fahrst, könnte es länger. Das ist ein Monster-Lab. Das war noch nicht perfekt, gewesen, aber... Ja, jetzt wirst du Windschatten bekommen von ihm. Ah! Wir haben Ja. bessere Motorpower. Nein, Williams Nein, hat bessere aber Motor. Just 30 seconds left in the session. Ja, vielleicht Aber bringt bei es aber gleich schon 17 ein du. bisschen. Jetzt komme ich über, jetzt komme ich über. Und. Was? Was? Let's go! Let's fucking go! Oh mein Gott, Alter. Als ob, ey. Oi, oi, oi!
aber der Windschatten hat noch hure geholfen am Schluss. Ja, gegen Ende hat. Auf einmal bin ich so von 7,5 Cent auf 8,5 Cent durchgekumpelt. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Shepherd lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Ricciardo, Valtteri Bottas and Hamilton, Sainz, Leclerc, Gasly and Yuki Tsunoda, Fernando Alonso, Vettel, Sergio Perez. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Russell. The real deal, Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. Ocon, they've taken a grid penalty and Lance Stroll brings the grid to a close. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Okay, da haben noch ein paar ein bisschen Strafen bekommen. Ja, wirklich. Also Stroll ganz hinten, Ocon, das habe ich ja gesagt vorher noch, 5-Grid-Penalty. Perez auch. Crazy. Das ist wirklich crazy. So, also ich tue mal von meiner Seite her wieder auf Mediums starten. Ich glaube, das macht Sinn und gehe nachher auf Softs. Mit einem leichten Auto. Ich hoffe, dass ich auch wirklich die Strategie ausfahren kann. Runde 9 gehe ich in die Box und fahre 4 Runden auf Softs. Das sollte ja noch gut sein. Ich gehe Runde 4 schon jetzt, das steht top. Ja, ich hoffe, dass das verhebt. Ich probiere jetzt wirklich am Start hure vorsichtig zu fahren. Wenn ich jetzt 2-3 Plätze verliere, ist mir ehrlich gesagt egal. Hauptsache ich kann meine Strategie ausfahren. Ja, voll. Und am Ende vom Rennen vielleicht einfach halt ein bisschen profitieren. Aber ich habe echt Angst um mein Frontwing, bin ich ganz ehrlich. Das ist einfach, Baku ist einfach nicht meine Strecke, ich sage es immer wieder. Das ist einfach wirklich nice. Ja, du bist jetzt so schön vorsichtig beim Start. Ich will da nicht, wenn überholt werde ich will da nicht das Rennen ruinieren. Aber weißt du, ich muss sagen, wenn ich so einen Red Bull vor mir gesehen habe, habe ich schon Bock zum Überholen. Ja. Oder fühlen vielleicht das nicht an und sie gehen nicht aus. Jetzt geht es aus, im Baku ja guten Start gehabt. Ja, Bombenstark aber kannst schon einen McLaren auf dem Arsch. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Neben Alonso. Ah, okay. Illegales Überholmanöver. Ja, die Spannung ist definitiv bei dir. Ich kann den Lead behalten. Oh mein Gott! Okay, Perez ist wieder an mir vorbei. Ja, der Perez überholt keine erste Kurve, aber weil ich den Latifi oder irgendjemand habe ich überholt, den ich nicht hätte so überholen. Jetzt bremse ich mich hier einfach mal so trainieren. Oh, ein bisschen berührt. Aber noch alles easy. Aber ich kann den Perez nicht überholen. Ich muss schauen, dass ich nicht zu viel kämpfe mit dem Perez, weil sonst mache ich da meine Reifen frühzeitig kaputt. Oh! Hast du die Bande berührt? Hast du immer noch den Lead? Ja. Sehr gut. Und dann noch ziemlich gut an dem Fall. Okay, ein Vettel hinter mir. Ich bin ein bisschen am Struggle gerade mit diesen Reifen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich bin noch nie Mediums gefahren. Ja, meine sind da, meine sind verdammt kalt. Kommt mir gerade so Sinn. Ja, das ist meine erste Run auf den Mediums, die ich hier mache. Ich bin im Practice nie gefahren mit Mediums. Darum dementsprechend... Oh, Neston mit Softs hinter mir. Russell ist mit Harz gestartet. Oh mein Gott, der Vettel überholt mich hier einfach innen durch. Da habe ich jetzt aber die Lenkung auftun, sonst hätte ich das richtig gehagelt hier. Ja, bei dir geht's gut ab, hä? Ja, ich bin da gerade ein bisschen am Sweaten, Mann, ich sage das also. Aber Vettel könnte ich mir jetzt wieder auf den Straight holen vielleicht. Man muss aber ERS verwenden dann. Boah, okay, ja, mal ERS rein da. Mühe, mich zu überholen. Oh ja, ich komme an Vettel her. Windschatten. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Ich komme mit viel Schwung, gehe aussen rum. Vettel am Chargen. Okay. Oh, schnellst den dritten Sektor gemacht, aber ja Vettel vorbei. Oh Gott. Und Vettel überholt wieder. Innen. Lässt mir aber viel Platz. Wheel to Wheel aus der Kurve raus. Und geht wieder vorbei mit ERS. Er braucht anscheinend kein ERS. Jetzt schaut es wieder ab. Hey, der Verstappen schafft Vettel kommt wieder. Vettel kommt wieder. Oh, ich bin late auf den Brakes. Oh, ich habe leichten Frontflügel-Damage. Hä, was? Ich habe leichten Frontflügel-Damage. Oh mein Gott. Oh, was das für ein Überholmanöver war, wie ich mich da reinbremst habe. Mit dem ersten Gang in die Kurve reingekommen. Holy shit, Alter. Oh mein Gott. Ja, jetzt läuft mal etwas da beim Gameplay. Oh, Vettel. Oh mein Gott. Vettel versucht es wieder. Vettel geht vorbei. Oh mein Gott.
Was ist passiert? Frontflügel. Oh, ja, danke. Bottas. Box ist Oh, da lab. liegt einer, ja. Oh, ich bin voll über den Frontflügel gefahren. Oh Gott. Right, come in at the end of this lap. Ah, jetzt muss ich Vettel ziehen lassen. Es ist auch nicht mein Kampf mit dem Vettel. Vettel ist verschau. VSC, okay. Was? Are you okay? That was a big one. Gut, ich bin Confirm out. you're okay, please. Be on the track. Oh! Ich kann nicht bremsen. Wow, Alter, Ich der kann Vettel! nicht bremsen. Alter, wieso? Ah, Safety Car kommt rein gerade. Aber der VSC war nicht einmal wegen mir, gell? Mal wegen, wahrscheinlich wegen dem Debris, oder? Wegen dem Flügel, ja, das könnte sein. Wow! Alter, ich bin gerade von hinten! A new strategy option. Alter, es buggt. Ich habe 5 Sekunden Penalty bekommen wegen Kollision mit Schumacher, aber der ist voll durch mich durchgerast. Alter, ich habe Frontflügel gestartet, weil KI durch mich durchgefahren ist. Oh nein, Mann. Got that confirmed. Ah, das ist bitter. Ah, Mann. Ja, Frontflügelschaden und Unterboden-Damage habe ich. Ich kann einfach nicht mehr bremsen. Ah, Mann. Ich kann einfach das Ghost nicht rausnehmen, das ist so bitter. Ey, aber jetzt sind alle Pits. The Ja. signs of Lance taking damage. ist auf Keep dem an eye on 1, your Fernando engine Alonso auf dem temperature. 2. Cooling may be adversely affected. Ja, mein Motor wird jetzt wahrscheinlich überhitzen in der Box. In der Box, sag ich schon. Während dem Rennen. Ein Haas ist voll Gas durch mich durchgefahren, hat ungebremst, hat mich weggerammt. Jetzt muss ich jetzt meine 5 Sekunden das Penalty regt mich abdingseln, obwohl das ich nichts gemacht habe. So, also das Rennen geht jetzt gerade weiter. Safety Car kommt rein. This lap. Bin mal gespannt. Wir haben jetzt vorne den Lance Stroll das Rennen am Führen, direkt vor dem Alonso und Ja, dem und Gasly. Lance Stroll war letzter gewesen, gell? Ja, also das hat jetzt alles durchmixed. Und ich werde richtig Trouble haben mit meinen Hearts. Weil Ja. ich rutsche jetzt schon wieder. Wow! A new strategy is Hast du das available gesehen? on the MFD. Nein. Hey, was für ein Break-Test! Und ich krieg 5 Sekunden wieder rüber. Nein. Green flag. Ey, no fucking way, Mann. Er hat einfach aus dem Nichts raus voll abbremst schnell und ich bin gerade hineingefahren, Frontflügel Damage wieder. Das ist doch einfach nur deprimierend. Ja, das ist wirklich verkorkst. Davor passiert genau gar nichts, es hat keiner ein Überholmanöver versucht. Ja, Alle ich fahre sind jetzt genau einfach der eine Position. Reihe entlang. Ja, das ist so belastend. Ey, ich konnte nichts machen. Ich bin nicht hinter dem Russell gewesen, das ist richtig. Aber der hat keinen Grund gehabt, um so abbremsen aus dem Nichts. Oh, Hallo, bist du okay. Ich bin That durch. was a heck of an impact. Hä? Ich habe Sack verloren. Nein. Ja. Alter, what the fuck, man. Aber es war auch hure verpackt, ey. Was für ein Rennen, ja, das ist Ich glaube, das überhaupt nicht so. wird eine der kürzesten Folgen wahrscheinlich. Ja, definitiv. Jetzt Norris gewonnen. Und wer war auf dem 2 gewesen? As the winners make their way up to the podium, Norris, one can Pierre only Gasly imagine the und Bottas. celebrations that will take place at What McLaren the tonight. fuck? Weißt du, wie das Congratulations Stroll to every- basiert? Der hat Ja. das Rennen angeführt. Hä? Also, Ah, Platz 12 ist da runtergefallen noch. what Stroll. the fuck? Alter, der Latifi, 13. The hell? Mein Gott. Alonso hat auch noch Muss- DNF geholt. Ich muss es nachher noch schnell analysieren. Also laut der Race Direction Note bin ich mit dem Science crashed. Ja. Ich tue jetzt auch noch schnell bei mir, vergiss nicht auch noch den Charger dann wechseln, gell? Turbocharger. Ja, dann mache ich noch. Ich- Machen wir mal. Ah, ja, erst bei 62%, aber ich tue ihn gleich auch wechseln, weil mit Practice und alles wird er wahrscheinlich dann schon durch sein. Dann, ne? Bis am Rennen. Zwei Aero-Updates fetze ich mal rein. Macht am meisten Sinn. Und jetzt weiss ich nicht, ob ich noch soll ICE noch gerade wechseln. Das ist schon bei 58%, wobei ich glaube, der mag schon noch ein Rennen aushalten. Ja, habe ich das Gefühl. das schon. Ja. Ich tue das Dings, der MGUK, tue ich auch noch gerade wechseln, obwohl der nur bei 60 ist. Im schlimmsten Fall kannst du Okay. das Zeug halt immer noch brauchen. Okay, ja, bei mir ist es noch gut. Ja, aber bitter, hey. Also Double DNF und halt mit Bugs, aber ja. Das Problem ist eben halt, also wir haben vorher geschaut, man kann das Ghosting einfach nicht ausschalten irgendwie. Ja. Weil das Problem liegt halt auch wirklich bei dem Ghosting, weil komischerweise zählt es bei Bahnen, aber bei Bahnen zählt es nicht. Wenn natürlich einer von hinten mit weiss ich wie viel km/h anschießt, dann reagiert das so spät, dass Ja. er halt voll durch die durchballert. Das Ja. ist schon ein bisschen komisch, ja.
Manchmal bringt es etwas und manchmal nicht. Ich bin dann auch gespannt auf deine Aufnahme mit dem Sainz, wie er die rausgekegelt hat dort. Ja, ich bin mir aber nicht mal sicher, ob er mich rausgekegelt hat oder ob ich mich einfach noch verbremst habe, weil der Frontflügel halt weg war. Aber es ist ja, wirklich nicht gut gewesen. Abhökeln und weiter, würde ich sagen. Ganz genau, ganz genau. Das nächste Rennen, wie gesagt, ist in Kanada, in Montreal. Und wenn es euch gefallen hat, würden wir natürlich uns immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen würdet. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder, wie gesagt, in Montreal. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss! Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Coop-Season. Wir sind jetzt unterwegs nach Kanada. Wir haben in der letzten Folge ja in Baku unser Renngeschehen erlebt, beziehungsweise mehr oder weniger ist es sehr schlecht gewesen. Was für Renngeschehen? Ja, mehr oder weniger, ja, habe ich gesagt. Ja. Aber ja, es war halt wirklich recht buggy gewesen auch. Also wir haben jetzt auch vorher noch ein bisschen die Aufnahmen angeschaut. Also bei mir ist es ganz klar gewesen, dass es ein fetter Bug ist wegen Ghosting. Beim Gabu, weiss nicht, aber du hast gesagt, der Sainz hätte schon noch ein bisschen Kidden gehabt. Aber du hast ja gesagt, es ist jetzt nicht nur rein wegen dem gewesen, hast du gemeint. Nein, es war meine Konzentration gewesen. Also ich hatte einen kaputten Frontflügel gehabt und wollte gerade sagen, hey, ich will die Pits, oder? Und dann habe ich auch gerade gemerkt, also ich war gerade am Reifenwechsel auf Hards und habe mich dann wegen dem verbremst. Also absolut nicht Bock, nächstes Mal auf der Gerade. Ja, wäre ein bisschen besser gewesen, wahrscheinlich, das ist es so. Ja. Also gut, das nächste Rennen ist in Kanada, das ist jetzt schon mal eine Strecke, die ich lieber fahre. Noch nicht meine absolute Lieblingsstrecke, aber denke, ich könnte jetzt vielleicht ein bisschen mehr rausholen. Mal schauen, was möglich ist. Und dann würde ich mal sagen, sehen wir uns wie immer wieder im Qualifying. Und Let's go! Ja, let's go! So, herzlich willkommen zurück. Wir sind jetzt kurz wieder vor dem Qualifying. Und wie ihr schon gesehen habt, das Qualifying ist trocken, das Rennen ist aber dann nicht mehr so trocken. Dort kommt dann der Regen. Und ja, wir sind das Practice gefahren, wobei wir auch in Baku gemerkt haben, dass Practice ist jetzt nicht irgendwie eine gute Referenz. Also ich bin jetzt auf P5 gelandet und Gabo, wo bist du gewesen? Also ich irgendwie P13, 14 oder so, von dem her, bei mir ist gut. Okay. Ja, also mal schauen, wo wir jetzt im Qualifying landen. Wir haben schon wirklich komplett auf ein Regensetup trainiert eigentlich fürs Rennen dann schlussendlich. Mal schauen, wie wir jetzt im Qualifying abschneiden. Ich denke, es wird schon relativ schwierig werden. Mal schauen, was jetzt auf uns zukommt. Das Einzige, was bei mir das Problem könnte werden vielleicht, ist der Motor, der ist bei 65%. Also ich möchte auch jetzt wirklich im Qualifying nicht wahnsinnig viele Runden fahren. Ich werde eigentlich eine Runde machen, optional noch eine zweite und das war's. Für den Motor schon, einfach für das Rennen. Sicher am besten so, ja. Ja, ich habe keinen Bock mit Motorschaden. Wie viel hast du jetzt? 65 hast du gesagt, gell? Ja. Ja, das ist schon kritisch. Schon ein bisschen hoch, ja. Der wird im Rennen über 71, 72 gehen und dann wirst du safe irgendwelche Probleme haben. Die Geschwindigkeit, die glaube ich wird runtergehen, nicht sehen. Das ist enttäuscht. Versuchen wir mal unser Glück. Oh, ich habe schon mal ein bisschen weit verbremst, aber noch retten können, muss ich ganz ehrlich sagen. Wow, what the fuck ist das gewesen? Du fast abgehoben jetzt. Ja, wirklich. Das ist gar keine gute Lab. Hamilton gerade mit einer 1.09 direkt. Ist noch keiner im Practice so schnell gefahren. Ich bin 1.11.6 gefahren. Also schon langsamer als da, wo ich im Training gefahren bin. 1.11.8 bei mir. Ja, ich kann definitiv noch etwas rausholen. Das ist wirklich gar keine gute Lab. Ja, ich habe ja
Turn 1 habe ich schon recht viel verloren. Und wo habe ich verloren? Ich weiß gar nicht. Okay, erster Sektor war sehr stark gewesen, von der Zeit her. Ich bin aber Minus Delta. Plus Delta. Das klingt mir lustig. Also im Vergleich zum Feld bist du ziemlich gut drin. Mit einer 20 flach hast du gehabt. Und die in unserem Umfeld sind, haben alle so 20,7, 20,5. Ich bin nur 13 schneller. Der zweite Sektor war ein bisschen langsamer gewesen, oder gleiche Pace wie die anderen. Aber schlecht ist sie nicht, glaube ich. Ja, ich bin immer noch besser als die vorher, wo ich gefahren bin. So, wir gehen auf P16. Wow! Wow, 3 Zettel rausgeholt in der letzten Schikane! Batz, Alter! P13, sehr schön, ganz Oh mein Gott! Aber ich bin auch hure reingeslidet, Mann. Also, gut. Ja. am Exit habe ich es gemerkt, da fast keinen Grip mehr gehabt. We've only got 2 laps of fuel left. Also Hamilton, Verstappen, Bottas, Perez, Lando, Leclerc, Sainz, Gasly, Tsunoda, Vettel, Alonso, Stroll, da komme ich, Ricciardo, Ocon, Russell, Schumacher, da kommt der Gabu, Latifi, Mazepin, okay. Bin ich hure scrappy gerade am Fahren, aber trotzdem irgendwie schon 3 Cent rausgeholt. Ich glaube, das geht mal geschaut. Und gerade wieder verloren. Also, 19,7 bist du gefahren, jetzt 22,7. Ich muss noch einmal gehen. Ich kann immer noch so viel besser fahren. Sehr, sehr unsauber einfach. Ja, jetzt schauen wir mal, was passiert. Fast gerade anschliessend jetzt einmal. Nein. Wow, 18. Täten? Ja, ist aber gut, das ist ja schneller als ich gefahren bin. Gute Pace, ja, aber es hat sich sehr unsauber angefühlt. Also ich fahre nicht mehr, hauptsächlich wegen meinem Motor, auch wenn ich jetzt dahinter droppe. Ich bin jetzt momentan auf Position 14. Ricciardo wird safe noch vor mir herfahren. Ja, ich könnte es rein theoretisch probieren, aber ich werde es nicht riskieren, weil... Ja, wegen dem Motor musst du schon schauen, jede Runde kann wertvoll sein. Und, Nein, MGU, also MGU-K ist ein MGU-K ist das, glaube ich, oder? Bin ich falsch? MGU-K und ja, MGU-H. Genau, MGU-K ist aber 65 bei mir. Okay. Nein, ich riskiere es nicht, weil ich könnte, also wenn ich Pech habe, will ich die Motorplatzer bekommen im Rennen. Ja, das haben wir auch nicht. Ja, ich glaube, ich tue auch wegen dem Unfall aufhören jetzt. Ich glaube, wir beenden das Qualifying beenden. Okay, weil P10 ist schon mal nicht schlecht, dann gehe ich vielleicht noch 4-5 Plätze ab im schlimmsten Fall. Das ist schon okay. Ja, also ich habe jetzt schon mal retired. Ja. Hamilton immer noch mit seinen 1:09. Ich bin 16. Ich bin auch noch 2 hinter der Pole Position gefahren, hä? Hat mit seiner ersten Runde Pole Position geholt. Ja. Okay, ja, okay. Ich bin vor dem Russell, das ist ja mein Rival in diesem Rennen da, oder beziehungsweise allgemein in der Karriere. Ja, ist easy. Mhm. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, edging out Lando Norris, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Perez, Daniel Ricciardo and Sainz, Leclerc, Tsunoda, Fernando Alonso and Lewis Hamilton. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Shepard, Ocon, Lance Stroll, the real deal, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi and Pierre Gasly.
Mazepin and Sebastian Vettel starts from the back of the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Okay. Der Hamilton, echt bitter, muss man mal sagen. Und, Vor allem hat er mich 2 Plätze mehr von Alonso getrennt, das gefällt mir gar nicht. Ja, und, aber wir haben je eine Position noch gut bekommen. Ja. Vettel startet ganz hinten. Ja, wie wir gesehen haben, Full Wet sind drauf, die blauen. Das sind die ganz geilen, lieben Reifen. Ja. Ich habe nur schon, als das Intro kam, habe ich gedacht, oh nein, das ist hure am Schiffen. Ja, wir schauen mal, was passiert. Ach, Let's go. Let's go. Rechte Pfütze da am Boden. Ja, bei mir Oh, auch. schnell, Ist schnell es schnell wieder. ausgegangen. Wheelspin. Oh, ich sehe gar nichts. Ich war vorsichtig da. Ja, same. Okay, ich habe schon den Funk bekommen. Ich verliere Leistung. Jetzt schon? Ja, Das ist natürlich wenn wir sehr schade. starten. Okay, ich habe mal der Bombenstart Oh mein Gott, gehabt. der Latifi. Oh. Ferrari sind sich da riesen am Betteln. Ich komme da gerade nicht am Ocon und Stroll vorbei, weil die gegenseitig gerade selber noch ein bisschen am Fighten sind. Jetzt probiere ich es aber das reindrücken ist- da. 2 in einer Kurve vielleicht. Ja, habe beide gerade verwünscht. Da Aber hatte ich so Glück gehabt, weil die so viel gebremst haben. Wieder. es war ein bisschen Brechstangenmanöver, gewesen, aber P12. Bei mir auch. Ich fahre auf jeden Fall Ich kann viel übervorsichtig. schneller fahren. Ich kann viel schneller fahren als alle da vorne. Ja, same. Boah, aber du musst hure vorsichtig sein. Oh, der Alonso wollte auf Hamilton Beschleunigen. losgehen. Und er hat mich fast weggerammt. Oh, ich sehe, du bist dort am Moves machen. Ja, am Alonso bin ich gerade dran gewesen. Aber wir müssen zurückstecken jetzt wieder. Aber jetzt vielleicht mit Windschatten ein bisschen. Oh, der sich covered aber recht, hey. Oh mein Gott! Die bremsen so viel zu früh ab. Hat fast einen Crash gehabt wieder mit dem Leclerc. Du musst hure aufpassen. Also ich fühle mich gerade verdammt wohl im Fall. Nein, ich bin einfach unsicher wegen der KI. Der Leclerc hat schon etwa 3 Mal fast einen Crash gehabt. Der Latifi ist gerade hinter mir. Ich höre sie nur rumschreien. Wieder Flashbacks zu Bahrain. Ja, der Alonso hat mir zu viel Zeit gekostet. Oh, hat mich fast gespinnt. Ja, ich mich auch. Oh, ich war verdammt quer. Boah, die ganze Zeit nach rechts. Der ist Okay, eine Mutigkeit. MGUK ist bei mir auch langsam durch. Er gibt mir jetzt auch die Meldung, dass ich das Problem wird bekommen. Ja, zum Glück ist Oh, das das Regenrennen, da ist Power nicht ganz so wichtig. Ja, das ist so. Du hast Hamilton im Nacken, gell? Nein, Nein. Gasly. Tsunoda noch. Oder Tsunoda, ja. Tsunoda hier vorne? Was? Right, we have a very worn out MG. Okay, es hat mir jetzt MGUK sagt, ziemlich abgenützt. Ich hoffe für dich, dass du keinen Motorschaden Okay, er bekommst. sagt, das sei recht schlimm. Nein. Sicher ein Motorendefizit jetzt schon. Ja, safe. Ich merke es auch verdammt im Fall. Auf der Gerade, ja, kaum Power. Hä? Schnellste letzte Sektor. Wie habe ich das geschafft? Oh mein Gott! Boah, das ist jetzt knapp gewesen. Latifi ist aber nicht schneller als ich, komischerweise. Obwohl, dass ich so ein Problem habe. Oh mein Gott, oh mein Gott! was ist denn passiert? Wer ist das? Hamilton? Das war der Hamilton, er hat mich überholen, hat die Kontrolle verloren und ist direkt in die Wand rein. Alter, das müsste ein Safety Car sein. Ja, Ja, das kommt, es gibt ein kommt. Safety Car. Ach ey, das hat so brutal ausgesehen. Also, Holy shit. Bist du das gewesen, oder was? Ja, er hat mich rechts überholen und da habe ich halt... Ich habe aber auch rechts gehen. Bist schon schön gemütlich langsam einen Move am rechts machen. Dann ist er links gegangen und dann nochmal wieder rechts. Gang dir ab der Rennlinie, aber gell? Ah ja, könnte man noch, ja. Keep the temps under control. Ich muss jetzt auch schauen wegen dem MGUH. Oh Gott, wieso untersteuert es plötzlich so? Wolltest du mich eigentlich verarschen?
Was? Ich habe eine Drive-Thru-Penalty bekommen. Drive-through Okay. penalty. You have a drive-through Kollege, penalty. ich bleibe stehen auf der Strecke, Delta geht nicht weg. Schau jetzt mal den Abstand, den ich zum Tsunoda habe. Bei mir steht, ich muss die Safety-Car-Kolonne aufholen. Oh, es kommt stärker von Regnen. Ja, oh mein Gott, ja. Oh mein Gott. Ich hoffe, dass da noch als zweites Safety Car kommt, wenn ich ganz ehrlich bin. Ist Hamilton DNF überhaupt? Ja, ja, der ist... Ich habe es nicht gesehen, ich habe nur gesehen, wie er dort Geschichte, steht. So, Tsunoda, du verdammte jetzt habe ich Vorflügel Hurenbreite! verloren. Oh Mann. Weißt du, wie sie einfach ganz stur ihre scheiß Racing-Line fahren, Mann? Ah Mann, okay, und ich habe meinen Frontflügel auch verloren. Wegen mir jetzt? Ja, aber der Alonso ist auf Brakes gegangen und ich bin natürlich gerade so nahe hinter ihm, dass ich nicht mehr bremsen konnte. Hey, jetzt mal wirklich Gasel. Wie viel Pech können wir eigentlich haben? Ja. Ja komm, aber irgendein Crash muss ja schon noch passieren. Ja, von nur nicht zwischen uns zwei. Oh mein Gott! Ich kann mir auch gerade hinten drauf korrigieren. Da kannst du gerade vorbei. Da. Oh! Warte! Ich habe mein Bestes versucht zu bremsen, wirklich. Nur noch ums Leiden gewesen. Hoffentlich nicht zwischen eins, da passiert es fast. Uiuiui. Du, hast du es im Griff mit dem Ja, Bremsen? jetzt habe ich nicht richtig abgeschaltet. Ja, in der Kurve auch. Das Logo, jetzt überhole ich ihn, glaube ich. Drücke mich hier rein mal, mache ein bisschen Platz. Oh, drücke mich hier auf den Körper. Was soll man jetzt? Oh, auf dem Körperbeschleunigung, Wheel to Wheel. Er ist. What? Wieso hat er bessere Beschleunigung? Ah, gut, mein Motor ist natürlich am Arsch. Oh, Alter, ich bremse auf dem Rasen. Ah, ist der wahnsinnig, ey. Ey, jetzt musst du mir aber geben. Wenn ich jetzt muss. Okay. Oh, MGUH geht auch kaputt. Super, die ganze Motor geht voneinander. Genau aussetzen. Okay, also bin Hani, aber es war ein hartes Überholmanöver gewesen. Leicht off-track, also es Wunder, dass ich nicht Platz zurückgeben. Schauen wir schnell in den Motor rein. Okay, meine Hinterreifen sind langsam durch. IC ist 72, MGUK auch 72. Okay, there appears to be an issue. Oh, Problem. Investigating. Hast du ein Problem? Nein. Nein. Oh. Nein, das ist Gischt, das ist kein Rauch. Er hat gesagt, wir haben das Problem, er meldet sich gerade wieder. Ach du Heilige. Letzte Runde, Alter. Letzte Runde. Schau schnell. Er sagt mir nichts mehr. Dann mach... du Statusreport. Ja, vom Auto kannst du auch. Vehicle Condition. Ah, Motorproblem. Oh, Nein. Motorschaden. Motorschaden. Nein! Was? DNF? Ja. Ja, Motorschaden. Nein. Ja, Motorschaden. Oh mein Gott, wie unlucky. Ei, nein, er fährt jetzt über die Ziele, ich bin jetzt in der letzten Unlucky. Runde. Ich kann nicht mehr machen, er läuft Nein. Ey, das darf nicht wahr sein, Mann. Ah. Hey, wie können wir so viel Pech haben? Das glaubst du schon nicht. In der Mann. letzten Runde, oder vor der letzten Runde, das darf nicht wahr sein. Das ist wirklich bitter, ey. Also so einen Ausfall habe ich noch nie erlebt. Ja, Ich bin Sparrennen gefahren. Ja, wirklich. Er sagt so, ja, es scheint ein Problem zu geben. Und dann schaue ich so hinterher, sehe keinen Rauch. Und sehe, wie der Motor plötzlich rot aufploppt. Ich schaue hinterher, sehe einfach weisse Wolken hinter mir. Nein. Fuck, ey. Es nimmt mich Wunder, aber was es geschwellt hat. Ob es der Verbrennungsmotor war oder ob es der MGUK war. Aber wenigstens soll es nicht das DNF so. Be das aware, ist jetzt einfach, there's an zwei incident in Laps the down next sein. part of the track. No overtaking through the yellow flags.
fuck. nein, ich muss jetzt retiren wahrscheinlich, weil ich kann nicht Ja. machen. Also schauen wir dann nochmal ins Rennergebnis hinein. Wir sehen, der Lando Norris hat gewonnen vor dem Valtteri Bottas und dann kommt der Max Verstappen, Perez, Ricciardo, Sainz, Leclerc, Tsunoda, Alonso, Latifi, Ocon, Stroll, Schumacher, Russell. Und dann haben wir den Gasly, Vettel, Mazepin, dann kommt der Gabu und dann kommt Mino. Aber ich habe gleich One Lap Down. Und Hamilton mit einem DNF. Und wenn wir jetzt mal schnell noch in die Standings schauen, genau. Lando Norris ist die WM am Anführen mit 17 Punkten vor dem Bottas. Wow. Ja gut, Hamilton hat natürlich jetzt ein bisschen verloren, gell? Weil, Hamilton? Ja, definitiv. Hä? Warte mal. Der hat gar keine gute Saison, glaube Wo ist Hamilton? Ah, da ist er Vierter. Ah. Nein, Fünfter ist er. Verstappen ist jetzt an ihm vorbei wieder. Okay. Ja, hure bitter, Mann. Ah, das regt mich jetzt gerade wirklich auf, Mann. Weil es wäre wirklich... Ich hätte immerhin können 17. heimfahren, hätte ich noch ein gutes Rennergebnis geholt, aber... Es nimmt mich Wunder, was es war. Ja, nein, das MGUK ist kaputt gegangen. aber... Wir haben das Facility Upgrade bekommen, das ist gut. Ja, aber mein MGUK ist an den Arsch gegangen. Nicht Age, ja? Nein. Okay, ich tue jetzt einfach alles wechseln, Mann. Mal schnell schauen. Lando Norris hat schon 3 Rennen gewonnen. Holy Der shit. ist ja noch gut, Turbo habe ich erst gerade gewechselt. Okay. Hey, so bitter, Mann. Das ist echt bitter. Okay. Naja, definitiv. machst du noch schnell Ressourcenpunkte? Yes. Also, sind schon ein bisschen schlechter als Mercedes und Red Bull, muss man sagen. Das ist schon noch heftig. Der glaube so ziemlich gute Driver-Stats, gell, der Norris, von dem her. Ja. Der zieht dann davon einfach, weil er schneller ist. Also nice wäre einfach, wenn du Breaks irgendetwas kannst machen und sonst einfach Arrow. Weil Breaks Arrow sind wir hure hinterher, weil Arrow haben wir 2 von 24. Das ist immer noch unsere schlechteste Dings. Ja, dort haben wir aber auch wieder keine Updates. Also, Okay. dort ist immer alles am machen. Ah, und Monaco Structure kommt auch. Oh, das würde so einen Boost geben. Eben, ja, aber hoffentlich klappt der auch. Okay, die zwei sind gegangen, sehr nice. Ja, yes! Nice, Alter, geil. Wenigstens. Geil! Und jetzt würde ich sagen, sparen wir die 657. Und dann würde ich mal sagen, was es mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Das nächste Rennen ist in Frankreich, in Paul Ricard. Und ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr das Video teilen würdet. Und sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Er sagt einfach nicht Tschüss. Was? Sag Was doch- sicher einen Tschüss gesagt? Ah, ja, Tschüss. Okay, dann Tschüss! Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Coop-Saison. Und ja, das letzte Rennen war in Kanada. Und ich bin dort ein bisschen vom Pech verfolgt worden, wobei wahrscheinlich auch ein bisschen durch eine dumme Entscheidung von mir selber. Ich hatte ja einen Motorplatzer gehabt. Also man sieht es jetzt gerade bei mir im Bild, sieht man jetzt gerade noch, dass ja die MGU-K bei mir geschwellt hat. Und das haben wir jetzt aber ausgewechselt, beziehungsweise sind dran für den nächsten Grand Prix. Motor tun wir auch komplett auswechseln und auch noch das MGU-H. Also ich sollte eigentlich mit einem komplett neuen, frischen Motor an die Sache gehen. Ich weiss nicht, Gabo, wie sieht es bei dir aus, dein Motor? Ja, beim Motor, ich hatte denke fast alles gewechselt schon, weil das schon ziemlich durch war. Was habe ich da? Den MGU H habe ich jetzt gewechselt, Energy Store habe ich gewechselt, Turbocharger und Control Electronics habe ich vor dem letzten Rennen schon gewechselt. Aber ja, das hat mir in Kanada ja auch nicht gebraucht. Bei mir war es ja der nicht vorhandene Skill, der mich wieder rausgekegelt hat. Ja, no, c'est la vie, gell? Kann man so sagen. Und mit dem Übergang, mit dem französischen Übergang gehen wir auch nach Frankreich. Zum nächsten Rennen in Paul Ricard gehen wir fahren. Mal schauen, was wir dort werden rausholen. Ich hoffe einfach auch wieder, es kommt nicht regnen. Dort. Es wäre wirklich mal an der Zeit, dass wir ein bisschen trockene Rennen jetzt haben. Weil jetzt kommen auch dann die Rennen, wo ich persönlich auch ein bisschen schneller fahren kann, weil ich sie besser kenne. Und ja, ich würde mal sagen, wir recken los. Weil, mal schauen, was passiert. Let's go. Allez. So, herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind das Training gefahren, beziehungsweise ich bin es gefahren. Der Gabo ist rausgeflogen, hat seinen Karren geschlissen und dann bin ich halt einfach noch ein bisschen gefahren. Heisst, er ist voll. Genau,
2 Runden ist er gefahren, das heisst, er ist jetzt voll im Trouble, weil er hat noch kein richtiges Setup eigentlich, plus ist er noch keine richtige Runde gefahren. Wie ihr seht, im Rennen kommt es wieder mal einmal mehr schneien. Schneien, sage ich schon, Alter. Regnen, meine ich. Schneien, regnen kommt es. Und zwar, so wie es aussieht, ja, am Anfang des Rennen regnet es und dann wird es trocken, also wird es sehr spannend zu Rennen werden. Das Qualifying ist jetzt mal trocken und dann schauen wir mal, was wir jetzt rausholen im Qualifying. Let's go! Die Batterie habe ich jetzt noch gewechselt, ich hoffe, es hat auch geklappt. Mhm. Gut, sagst du gerade die Batterie? Ich habe noch Hotlap draussen noch. Oh, okay, bin ich schon mal schön off-track. Nicht schnell gewesen. Es ist sicher besser als das letzte Setup. Im letzten Setup habe ich mich nämlich 2-mal rausgedreht. Genau an dieser Stelle. Ja, die Runde ist mal nicht bei mir. Ja, meine ist sehr vorsichtig, aber schlecht wird sie nicht sein. Oh Gott! Aber hier beim Rausbeschleunigen schießt man fast raus. Sie schauen, ob ich etwas machen kann dafür. Die Frage ist halt immer, weißt, was verursacht das halt? Das kannst du hier mega schlecht analysieren. Ja, plus du musst auch immer noch so anschauen. Also das Auto ist jetzt nicht so wie ein Mercedes. Nein, also das heisst, sowieso wir nicht. können auch manchmal teilweise nicht mehr rausholen aus dem Auto. Das stimmt, ja, das stimmt. Aber du bist schon schneller als ich, also habe ich jetzt das Gefühl. Aber ich habe auch wirklich Probleme gehabt jetzt in dieser Runde. Ja, wir sind einfach beim Rausbeschleunigen. Das heisst, ich kann sicher etwas am Brake Bias noch machen. Wo man das Heck einfach ein bisschen ausbricht die ganze Zeit. Bei der Brake Bias tut das Ganze ja eigentlich ein bisschen regeln mit Understeer, Oversteer. In und out of the corner. Ja! Was haben wir? Ich bin 1,32,7 gewesen. 1,39. Than a lap of fuel Platz now. 6. The tank is empty. Also das Setup ist sicher schon mal gut für Speed, aber Kontrolle fehlt mir noch ein bisschen. Da muss ich jetzt noch schnell ein bisschen dran arbeiten. So gut wie man halt kann. Just Geht's 30 ab? seconds left in the session. Okay, ja, vom Benzin soll es mir gerade länger. Ich mache ein bisschen konzentrieren. Zwar ein bisschen früh bremsen, aber lieber so als zu spät. Dann kommen die gerade wieder auf Pol. Ja, es läuft wirklich auf das raus. Sehr gut, der erste Sektor. Schnellste erste Sektor. Hecken stabil, 14. schon gewonnen. Ist noch ein bisschen weit weg. Aber ist gut. Ich gehe nach rechts. Ich fahre einfach geradeaus. Gut. Das ist nicht Fahren wir ganz da halt perfekt. ein bisschen, fahren wir halt ein bisschen Slalom da. Oh Gott! Gut Slalom. Ja, gleich jetzt die Runde gestrichen bekommen. Wie viel spielt habe ich noch? Ah, ist jetzt dann wieder durchgetappt. Ich bin immer noch ein bisschen sprunghaft auf dem Heck. Low Fuel Mode on, okay. Ja, jetzt habe ich verkackt. Vielleicht noch letzte Corner etwas holen. Scheiße, dass Essen wieder so schnell wurde. Ich hätte jetzt nicht gedacht, Vettel ist einfach im Training hinter mir gewesen. Ja, jetzt habe ich Low Fuel Mode gehabt. Ja, erster Sektor, hure gut gefahren. Mitte Sektor, sehr schlechte Entry gehabt in die Schikane. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. It's Sergio Perez on pole position today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Leclerc, Valtteri Bottas and Hamilton, Ricciardo, Sainz, Shepard and Pierre Gasly, Fernando Alonso, Ocon, Yuki Tsunoda and Vettel, Stroll, the real deal, Nicholas Latifi and George Russell. They'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Mick Schumacher and Nikita Mazepin. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Okay. Ich muss ehrlich sagen, ich hätte jetzt mehr Regen erwartet als nur Inters, aber egal. Aber für dich ist es gut. Also wenn es mit normalen Wets gestartet wäre, Wäre heftig gewesen. Hä? Ja, vor allem Also- wäre es so verdammt lang gegangen, bis der Regen weggegangen wäre. Ja, also es ist wirklich nur ein bisschen Nieselregen in dem Fall, wo wirklich nur etwa, denke ich, plus minus bis Runde 4 wird etwa rum sein und dann wird es schon auftrocknen. Also es ist auf jeden Fall sicher spannend, wenn wir in die Box können gehen, vor allem wenn wir da uns gerade absprechen, wer zuerst in die Box geht. Also sagen wir mal, also, einfach der vorne ist, hat den Vorteil, sage ich jetzt einfach mal so. Ja, außer es kommt jemand an meinen Weg, aber ja, ich kann es so sagen. Ja, plus die Frage ist natürlich Safety-Car-Phasen, ob etwas noch kommt oder so. Also es wird spannend, definitiv. Ich nehme einfach den Sprit, aber sonst mehr muss ich ja nicht einstellen. Ja, voll, ja. Also, dann hoffen wir mal auf ein gutes Rennen. Ich hoffe mal auf einen guten Start. Ja, also ich hoffe, dass ich die beiden Ästen catchen kann, Mann. Oh nein, ich bin auf der linken Seite. Ja, ich bin rechts, zum Glück. Auf der rechten Seite kannst du aber schön... Oh Gott, habe ich U-Spin. Okay, ich habe schon mal Platz verloren, 10 Plätze verloren. Oh, sehr sensibel bin ich hier am Reingehen. Ja, schon Frontflügel kaputt, leichten Damage gemacht, weil ich am Latifi eingehängt habe. Schade. Aber na, ist okay, ich kann noch fahren. Das ist wirklich nur minimal, ich glaube, sie kann noch draussen bleiben. Oh mein Gott, willst du mich eigentlich verarschen? Bremse die ab. Soll ich da Frontflügel? Ja, das ist meine. Nein, ehrlich, Mann. Oh! Oh, du hast jetzt fast geschossen. No, ich bin neben Vettel. Die im Schneckentempo die Tür kann mir so viel Mühe geben, ehrlich jetzt. Check your MFD. Okay, sie kommen mehr mit der alternativen Strategie jetzt. Ja, mir auch. Ich weiß gar nicht, ob ich überhaupt pitten oder ob ich warten bis es trocken wird. Oh, hinten bekommen wir fast das 4. hohe Kurve rein. Also ich pitte glaube ich nicht. Ja, Ich probiere mit dem Frontflügel durchzuziehen. Also bei mir ist er noch grün. Es ist nur leicht gelb eigentlich, weißt du? Nein, also ich muss pitten, ich komme fast an den Kurve nochmal. Ich fahre Risiko. Firm Change. Ah ja, du fährst Off-Track, hä? Boah, holy shit. Ist er rot oder was bei dir? Oh nein, mein nein, Gott! gelb. Sorry. Nein, ich habe mich weggespinnt fast, gut, weil ich gut. U-Spin hatte. Nein, jetzt musst du doch nicht rechts überholen, ich muss in Pits. Ja, das ist jetzt einfach wieder mal etwas gewesen. Russell wäre fast in Pits gefahren jetzt. Brems! Oh, ja, keine Zeitstrafe holen. Also ich versuche wirklich mit dem kaputten Flügel jetzt durchfahren, weil ich denke, bei mir wird nur ein Sideplay kaputt sein. Nein, reg mich so auf. Man sieht es Und richtig. mir einfach einen Boxenstopp sparen. Ich habe keine Lust auf einen weiteren Boxenstopp nachher. Ja, ich hoffe einfach, dass es einen Safety Car gibt, wie immer, oder? Warte, kann ich vielleicht organisieren. Mach bitte. Aber erst beim Wechsel. Erst wenn das DRS aktiviert wird. Sometime in the next few laps, be ready Okay. for the grid to come back. Ich habe jetzt halt ziemlich einen Vorteil in dem Sinn, dass ich mich extrem gut an dem anpassen kann, was die vor mir Ah, machen. Mick geht in die Box. Genau, aber jetzt können wir nämlich schauen. Mick geht in die Box, aber weil er glaube ich so Frontflügel-Damage bei mir geholt hat mich Krampf vorher ein bisschen. Ich schaue geschwind. Wenn er jetzt nämlich Softs drauf tut, dann tue ich auch schon Softs. Nein, wir müssen vor allem schauen, wie lange das draussen bleibt. In der Box bleibt. Seconds, we're leading on. Okay, ich bin jetzt fahre ich gerade in die Lücke rein, also jetzt werde ich gerade den Service abhalten. Also Frontflügel weg, dann kommt drauf gerade. Ja, schau, das geht tiptop auf. Du fährst dann sicher gleich weg, oder? Ja, jetzt. Ja, schau jetzt. Perfekt. Und sie sind Nice. ready für mich. Ah, Russell hat mich überholt in der Box. Doppel-Pitstop. Hä? Latifi hat mich auch überholt in der Box. Ah, Hä? Die sind einfach nicht ready gewesen für mich. What? Die sind einfach nicht ready. Und jetzt musste ich noch für einen Schuhmacher warten. Jetzt habe ich 6 Sekunden Pitstop gehabt. Habe ich noch nie gesehen so etwas. Oh mein Gott, es ist schon ein bisschen. Oh mein Gott, es ist schon ein bisschen. schon ein bisschen rutschig noch. Ja, also dort habe ich jetzt schon einen Vorteil. Wieso meinst du? Ja, weil ich bin hinter ihnen. Bei mir ist es schon viel trockener, wenn ich fertig bin mit dem Pitstop. Aber ja, du musst vorsichtig sein.
Das heisst, ich will meine Reifen ein bisschen Alter, weniger bumsen jetzt. als ob der Russell so schnell kann fahren kann. Ja, das Als ist ob er jetzt... so schnell kann fahren jetzt. So unlogisch. Die ersten 2-3 Runden werden wir abgezogen von der KI. Was, das ist verdammt noch. Fast bei jeder Gelegenheit Ah dreht sich gut, der das fährt Auto. mit Softs, gell? Vielleicht sind die natürlich ein bisschen besser. Brauchen ein bisschen weniger Temperatur, dass sie einen guten Grip können aufbauen Okay, können. das stimmt, ja. Das stimmt. Oh mein Gott! Oh! Bist du Vollgas durch? Ja, nicht wirklich, nein. Aber Also hat immer noch zu viel Gas Speed gehabt. gelüpft und bin gut durchgekommen. Ja, ich habe auch ein bisschen müssen lüpfen, aber fast ein bisschen zu fest. Hey, also mich dreht es fast aus dem Corner raus. Alter, wie schnell der Latifi und der Russell sind. Ah, tu doch nicht verteidigen, du Huren 2 seconds Schmacko. a lap to the car behind. Oh mein Gott! Same. Ja, IRS in der Kurve aktiviert und mit einem Drift umgekommen und gerade wieder ausgeschaltet. Besser ist es. Ich bin auf der Gerade, bin ich so viel schneller als der Schuhmacher. Ah, okay, da. Oh, That was a heck of Yellow an Flag. impact. Hey, we know Nein! you're okay. What? Das ist unglaublich. Ey, ich kann nicht fahren. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and now... Hauptsache wir nicht da, dass es öfter Safety Car gibt. Er sagt so, ja, Marshall haben relativ die Strecke können schnell räumen, gibt kein Safety Car. Was? Das war ein Monster-Crash. Gasly und Mazepin in den Pits. Okay. Also die neuen Softs. Ja, ich könnte mir vorstellen, dass ich gegen Rennende richtig Probleme wird bekommen noch. Also der Mazepin hole ich jetzt. Mhm. Aber ich glaube, gegen Rennende will ich Probleme bekommen. Also ich müssen brutal verteidigen gegen die alle. Oh mein Gott. Norris macht das fettes Überholmanöver bei der schnellen Rechtskurve auf den Bottas. Gelb Sektor 2. Das ist will. Wieso? Leclerc fährt rechts an Rand an. Man kann Ja. nicht versagen. Safety Car. Hoffe doch nicht. Ich könnte die Box soft zahlen. Aber ja, aber lohnt sich gar nicht mehr. Runden. Ja, wobei, vielleicht hast du noch eine Runde Zeit nachher. Okay, bei mir ist jetzt gerade der Mazepin hinten dran. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead. Latifi muss immer noch pitten. Also P16 könnte ziemlich safe sein, auch wenn die den Mazepin würde holen. Green flag. Nein, der hat seinen zweiten Stopp schon gemacht. Der wird nicht Ja, mehr- aber ich habe ihn gerammt. Wir haben uns berührt vorher. Ja. Und vielleicht hat er eben Sideplate Damage geholt oder so etwas. Okay, Latifi habe ich jetzt auch bei P14 jetzt. Und natürlich jetzt einmal eine Platzierung gut gemacht wegen Leclerc. Boah, Alter, ey, Turn 1 und 2, ja so ein Problem. Ich kann einfach das Auto nicht so schnell in die Kurve hineinwerfen, wie ich möchte. Ja, wow, der Mazepin, genau. Mazepin-Can hockt er richtig auf dem Arsch. Ja, jetzt wenn ich die Probleme Ja, habe mit DRS. Du nicht, ich würde ihn noch überholen lassen. Dann kannst du ihn direkt wieder angreifen, wenn du das IRS laufen lässt. Jetzt ist er aber ein bisschen sehr weit weg. Das ist gut. Nein, er kommt nicht vorbei jetzt. Ah, nein. Ich wäre weiter vorne, hätte ich... ich glaube, er hat Frontflügel-Damage. Mazepin. Wer? Mazepin. Ja, ich fahre hure schlecht gerade und der macht mir nicht nachher... Nein! DRS-Fehler. DRS is Ja, das ist okay. the rear Immer richtige DRS-Fehler über. Das ist schon unglaublich. Und jetzt, wo ich es vielleicht noch könnte brauchen, wenn mich der Mazepin irgendwo vielleicht überholt. Aber nein, er wird einen Schaden haben, weil er wird wahrscheinlich Damage haben, kommt nur mit Box rein, weil es eben fast Rennende ist. Also wenn, dann wird es eher Motoren-Damage oder so sein. Weil das Auto sieht von außen tiptop aus. Ja, Red Bull hat den Max Verstappen gewonnen. Also, der Mazepin, ich komme nicht ganz raus bei ihm, wirklich nicht. Also irgendwie ist er langsamer geworden, das definitiv. Aber der Russell hat jetzt irgendwie auch nicht aufgeholt. Also irgendwie... ja, mal vielleicht schon, aber der Russell hat ja auch ein schneller Auto als der Mazepin Ja. eigentlich. Aber mir denkt, für einen Frontflügel-Damage ist er nicht wahnsinnig viel schneller, der Russell eigentlich. Tsunoda hat noch fast auf dem Startziel gegen Hamilton verloren. Nur 0,075 Sekunden nach. Wir sind fast gleichzeitig über die Linie. So. Aston Ja. Boys.
wir sollten weniger crashen, hat er am Anfang gesagt, und crashed. Hey, aber es ist katastrophal gewesen. Das ist halt wirklich der riesen Nachteil, wenn man auf Controller spielt. Du spürst das nicht, wenn das hure Heck ausbricht. Oder einfach zu spät. Also, du spürst es dann, wenn du schon fast zuerst stehst. Aber gratuliere zu deinem besten Finish, P14. Ist nicht schon letztes... Ist P14 mein bester Finish bis jetzt gewesen? Ja, du hast bis jetzt nur P19, 20 oder DNF gehabt. Okay. Halt Kanada wärst P14 gewesen. Gell, wäre ja auch P14 gewesen. Dort wärst P14 gewesen. Und nachher ist halt Motorschaden gekommen. In der letzten Runde, ja. 14 Sekunden, nein, 18 Sekunden vor dir gewesen. Ja, aber schau Hast jetzt du mal... 18 Sekunden verloren? Ich glaube es nicht. Oh, ich könnte mir schon vorstellen, ich habe viele Corners weit gefahren oder off-track gefahren. Aber schau jetzt mal, Bestzeit an. Destins Also fahren 28. 1,33 und ich bin 1,35 gefahren. Gut, sie sind Aber wahrscheinlich es mit ist- Softs gefahren, ist halt durch die Im Frage, was sie Regen hatten. ist komplett... Nein, es ist eben auch einfach, dass die im Regen komplett overpowered sind. Ja, Und die haben schon, während es am Abklingen war, 1,32er Zeiten gefahren. glaube ich, hä? Also hoffen wir mal dort. Ja, hoffen wir mal dort auf ein trockenes Rennen. Aber du kannst ja jetzt noch F&E machen. Ganz genau. Ja, super Chassis ist moraltief, das heisst, da machen wir sicher mal nichts. Nur ein Interview ist für nichts, wenn du es nicht selber machst. Rearwing brauchen wir unbedingt. Mein Energy Store ist auf 60%. Ich glaube, das sollte ich auch mal upgraden. Ich meine, wir sind jetzt bei der Hälfte von der Saison, 7 Rennen von 16 oder so, ja, fast in der Hälfte. Einmal. Ja, vergiss auch nicht, du kannst jetzt so neue Dings rein tun. Neue Gearbox. Gearbox. Yes, sir. Schnell am Kurven oder so, es untersteuert immer noch relativ schnell teilweise. Also du musst recht ein passives Setup nehmen, dass du nicht so rumrutschst. Ja, voll. Ah nein, Ja, es voll. sind noch 2 neue Updates reingekommen. Sehr gut. Wir sind jetzt eigentlich wirklich... hinter Alpine. Okay, Essen hat einfach noch ein Upgrade rausgebracht, darum sind die auch so schnell gewesen in Dings, in Frankreich. Weil das die Updates, die du in F&E heisst das eigentlich, glaube ich, auf Deutsch, drinnen siehst, die sind ja immer vom letzten Rennen, nicht vom aktuellen. Ja, genau, Wovon. genau. Also wir sind jetzt eigentlich wieder an Alpine dran. Aber wir sehen ganz klar, Aero ist immer noch recht teuer. Also wir müssen wirklich Aero machen, unbedingt. Ja, ich weiss nicht wieso, wir haben im Aero Department immer so wenig, was wir effektiv machen können. Es ist hure nervig. Also wenn jetzt da Frontwing Endplate Lower können wir machen. So, also, gut, aber das wäre es mal gewesen von dieser Folge von F1 2021. Das nächste Rennen ist in Österreich und ja, schauen wir, dass es dort hoffentlich nicht regnet. Das wäre mal schön, wirklich mal ein trockenes Wochenende zu haben. Ja, Aber jetzt kommen dann mal die Rennen, die auch wirklich ich oft gerne fahren. Also hoffen wir, dass ich da vielleicht auch mal ein besseres Ergebnis reinfahren kann als jetzt das P14. Wobei ich muss sagen, ich fahre für die realistischen Ergebnisse rein für einen Alfa Romeo als du. Aber egal. Aber ja, da würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Saison. Wenn es euch gefallen hat, würde ich natürlich, oder würde wir uns immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen würdet. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Hast du dir nichts gesagt? Ich habe es aber nicht gehört. Wieso? Ja, Jazz habe ich gesagt. Jazz. Ja, wahrscheinlich so laut, dass es für dich ausgefittelt hat. Tschüss! Ja, wahrscheinlich schon. Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2021 Coop-Saison. Es geht weiter. Wir haben letztes Mal Frankreich gefahren, wieder mal sehr erfolgreich Regenrennen, wie immer. Aber es geht weiter zu einer von unseren Lieblingsstrecken, Österreich oder Kassel, stimmst du mir zu? Ja, das ist so definitiv Spielberg. Spielberg. Und wir warten hier auch wirklich endlich mal ein bisschen Resultat, ein bisschen weniger Frontwing-Damage. Ja, was soll ich sagen? Ich glaube, wir sind aufwärts am Gehen, definitiv. Auch mit Entwicklung etc. sind wir jetzt etwa auf dem Level von Alpine und Aston Martin. Also können wir uns eigentlich auch langsam ein bisschen an die orientieren. Jetzt hoffen wir, dass es auch im Rennen ungefähr einen ähnlichen Abschluss gibt wie die. Also, ich werde nur noch schnell kurz hinzufügen, mit aufwärts meinst du wahrscheinlich wirklich nur die Entwicklung. Ergebnisse Ja. eher weniger. Also Ergebnisse von deiner eher Seite weniger, her, ja. von meiner Ja, ja. Seite her ist es eigentlich noch im Rahmen, sage ich jetzt mal. Mhm. Aber ja, wir schauen jetzt mal, was in Spielberg geht, was möglich ist. Hoffen wir einfach wirklich auf ein trockenes Rennen, weil wir haben es Anfang echt gesehen mit dem Regen.
Aber ja, würde man sagen, legen wir los und gehen aber mal ins erste Training und wir sehen uns dann gerade wieder im Qualifying. Let's go! So, meine Damen und Herren, welcome back im Qualifying. Wir haben jetzt schön gemütlich können beide das Training zu Ende fahren. Wir haben relativ viele Ressourcenpunkte geholt und ich muss sagen, unsere Pace sieht nicht so schlecht aus. Also wir sind auf was, P11, P13 gelandet, stimmt das? Nein, P9 und P11 habe ich gemeint. Irgend so etwas, Oder so die etwas, Region keine Ahnung, umeinander. Und auch die Setups ist bei uns beiden relativ Also stabil. ich fahre nur ganz kurz, ich fahre schon rausgeben. Ja, mach du ruhig. Du machst schon Anmoderation, dann kann ich schon fahren. Ganz genau. Und es ist halt auch... Genau, von der Pace her ist es noch nicht ganz klar. Wir haben halt nur 2 Softs, weil wir nur FP3 machen. Wegen dem wir wissen noch nicht ganz genau, was die effektive Pace wird sein. Und für mich ist jetzt ganz klar, das Setup ist tiptop. Jetzt mache ich eine gemütliche Runde, dass ich eine drin habe und nachher eine ist voll reinpushen. Scheiß drauf, wenn ich crashe. Ich glaube, da können wir wirklich gute Zeiten rausholen. Ja, ich bin gespannt. Ein bisschen Exit, letzte Kurve ein bisschen vergamen gehabt. Hol in dir, Tiger! Geh rein. Ja, hoffentlich auch, sonst kommst du die Kurve nicht über. Dankeschön. Bitte schön. Hat zwar, glaube ich, nicht wahnsinnig viel gebracht, Ja, aber ja. ein bisschen. Hat der Gescheiter hier oben gegeben, wahrscheinlich. Wahrscheinlich schon, ja. Du musst fast 2 Warm-Up-Laps machen. 3 Runden Benzin dabei. Ich glaube, ich mache auch 2 Warm-Up-Laps. Das ist da Tires. Oh! Ui, da habe ich auf dem Körper aber recht viel Gas gegeben. Lebst du noch? Wow, Alter, mein Frontflügel hat sich auch so etwas von verabschiedet, ey. Hey, das hätte ich ein böses Auto gehen fallen. Oh, da kommt noch ein Auto. Wow, Ui. Alter! Ocon! Also gerade vorbei da. Los, fahr, Ocon! Ocon, fahr! Ich kaufe viel Sprit dabei, ich gehe noch schnell rein und tu gerade noch ein bisschen weniger Sprit mitnehmen. Ja, ich habe gedacht, du machst jetzt noch eine Runde. Freie Luft haben! Bitte! Ah, Was machen die? Hä, Latifi, alles Session! ist mir ins Arsch gefahren! Und Hast du Grip Penalty bekommen? Ja, 5 Dings. Der hat sein Vorderrad verloren. Okay. Ah, shit. Ah, gut. Also mit positiver Energie die erste Fastlap. Ah, ist gerade trümmelig, ey. Ja, aber weißt du, manchmal sind sie auch Huren zu dir rüber, oder? Ja, Und so, also. es ist jetzt schon auch ein bisschen mein Bock gewesen. Ich habe nicht das Gefühl gehabt, dass er schon so nahe ist. Aber alle haben verlangsamt. Er ist der erste seit etwa 10 Autos, der nicht verlangsamt hat. Das hat mich so verwirrt. Ja, no, scheißegal. Halt der 5. Platz, Grid Penalty. Ja, ist ja gut. Ich muss schon schnell den ersten Sektor. Ich glaube, die Grid Penalty braucht, dass es ein bisschen realistisch bleibt. So, also ich versuche jetzt nochmal mein Glück. Von mir sind 2 schnellere Autos, sonst habe ich freie Bahn eigentlich. Schnellste Mittelsektor. Das Heck war zwar ein bisschen kritisch gerade. There's only 1 lap of fuel remaining. P10 nur? Das stimmt mich jetzt sogar. Wenn ich ehrlich bin. Mach ich irgendwie Damage oder so? Mal gucken. Ja gut, KI ist auch relativ schnell, denke ich. Ja, ist eigentlich eine Strecke, wo KI nicht Oh. so overpowered ist. Ich fahre zu aggressiv gerade auf die Curbs rauf. Also da Ja, wird wohl noch nichts werden, die Runde da, denke ich. Also die nächsten 2 Runden, falls es überhaupt 2 Runden wird geben, mache ich voll out, scheißegal, voll drin. Ich pushe jetzt gerade nochmal eine Runde. Mhm. Ich bin nur Ja, auf 15, Mann.
Ja, schon viel besser. Bin ich jetzt gesehen. 1 noch 4, 7. Das ist noch 4, 7. Okay, du bist ein 10 hinter mir noch. Ich habe immer bei der vorletzten Kurve Frame Drops. Das ist verdammt komisch. So. Ich gehe mal ein bisschen bei dir trainieren, in dem Fall da. Was ist da? Da bist Jetzt haben wir noch 10 rausgeholt. 15,8 bist du gefahren. Speedtrap ist 321, aber 16. What the fuck? Hä, aber ich habe Dings. Wie der schnellste erste Sektor. Das Gefühl, irgendetwas stimmt mit der Anzeige nicht. Ich habe vorhin schon schnellste erste Sektor gehabt. Oh. 28,6. Ui. Ja, ich habe Dirty Tires bekommen, weil ich die Track Limits ein bisschen zu fest ausgenutzt habe. Ich habe noch zu früh hochgeschaltet. Konzentration lässt grüßen. Ein horrender letzter Sektor. Ganz schlimm. Lange für P10. Okay. Ich habe gesagt, ich hole noch 2 Cent raus. Bis jetzt habe ich 2 Cent rausgeholt. Und in der letzten Kurve die 2 Cent wieder vergeigt. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Lando Norris will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Hamilton, Valtteri Bottas, and Perez, Sainz, Gasly, Fernando Alonso, and Yuki Tsunoda, Ocon, Vettel, The Real Deal, and Stroll. Shepherd, they've taken a grid penalty. Mick Schumacher, George Russell, and Charles Leclerc. Mazepin and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today? Okay, was macht der Leclerc so weit hinten? Gute Frage. Ich habe das so lustig gefunden. Latifi, seine Zeit 1 Minute 06 langsamer als im Schumacher seine. Komisch, wie kommt das? Komisch, ja. So, also ich... Runden auf den Softs. Also, wir könnten uns überlegen, ob wir mit den Mediums starten. Ja, kurze Pitline. Das macht Sinn, ja. Ja, das Wetter wird kühler. Und mit den Softs hast du dann nachher ein bisschen besseren Grip, wenn es kühler wird, als mit den Mediums. Also. Aber ich will nicht allzu viele Runden mit dem Soft fahren, wenn ich ganz ehrlich bin. Ich fühle mich nicht so comfy auf dem Soft. Wann gehst du rein? Ich gehe Runde 13, ich fahre 5 Runden auf Soft. 13? Holy shit. Okay. Ich gehe Dings. Nein, ich habe nur Runde... Hä? Warte mal. Runde 13 ist verdammt spät. Also ein bisschen ausnutzen kannst du halt den Soft schon. Wenn sie dann bei 10 oder nein, dann mache ich... Ja, ich mache 11, glaube ich. Ich mache 11. Dann mache ich 10. Easy. Also. 8 Runden ist einfach schon viel. Ja, wir schauen dann. Also weißt du, mein Setup war schon eigentlich schon reifenschonend bis jetzt. Meins eben nicht so. Also schauen wir. Aber ich fahre mit sehr wenig Sprit los. Ich fahre nur mit 0,2 plus weg. Sonst wir schauen, wer die gefickteren Reifen hat, geht, wir halt abwechseln. Oder wer halt weiter vorne ist, je nachdem. Ja, voll. So, also, let's go. Auf gut Glück. So, die 5 Lichter gehen da in Österreich. Und wie lange bleiben es? Lang. Oh mein Gott, Williams hat einen Monsterstart hinter mir. Hat mich schon überholt. Gut, das ist der Cover, dass ich mit Mediums gestartet bin. Wow! Oh mein Gott, hast du jetzt das gesehen, wie ich ausweichen musste? Nein. Oh mein Gott, ich bin einfach so um alles gefahren. Ich bin auf P9 vorgerollt. Oh, was? P10, hey, ich bin gerade am Kopf mit Gasly. Ich hatte irgendwas... Oh mein Gott, Leclerc sticht rein. Oh ja, da 50er-Tafel auf dem Gewissen. Boah, wir sind da mit 30 km. Jetzt bin ich ghostet worden, weil ich so langsam müssen fahren musste. Wow! Alter! Ey, das Sainz!
Nein, der hat nicht zurückgezogen. Ich habe gemerkt, der ist... Ah, ich habe Frontflügel kaputt. Nein! Nein, Mann, der Sainz war rechts von mir und ich habe ihn nicht mehr gesehen. Nein! Ah, das ist schade, so etwas. Alter, dass Aber das Sainz kein hat Safety auch Car nicht gibt wieder. Sainz hat auch irgendeinen Schaden. Wow. Ja, logisch, den habe ich so abgeräumt jetzt gerade. Hey, nein, Mann, das darf es wieder nicht sein, Mann. Ich bin so gut vorgekommen. Und der Sainz war rechts von mir. Jetzt muss ich boxen, die überholen rechts. Sie sind auch Chinesen. Oh, Alter, was läuft da? Boah! Hey, Oder kommt auch noch jemand in die Box da vorne? meine Nerven, oh mein Gott, hey, was war das wieder für eine erste Runde? Nein, 5 Sekunden bekommen. Zeitstrafe. Nein! Ich habe es gerade gesehen. Oh, Mann. Oh mein Okay, Gott, dann Mazepin hat mich fast reit. Gasly ist auch in die Box gekommen. Ja, es ist schon etwas abgegangen, also. Und wir haben da gerade einen Three-Way-Fight, Latifi, Mazepin und ich. Oh mein Gott. Mann, das ist so Oh bitter mein wieder. Gott. Jungs, wir sind immer noch das dritte nebeneinander. What the fuck is going on? Ich habe einfach keinen Bock, dass mich jetzt irgendeiner von denen rausdrückt. Ah, endlich mal ein bisschen freie Okay, Luft. ich fahre auf Harz. Aber ich mache mir jetzt das Leben ein bisschen schwerer. Oh Gott, die Mediums funktionieren gar noch nicht am Anfang. Die sind auf Mediums gegangen. Oh, die bin auf Harz. Ich bin auf der Harz. Ja, aber Harz ist auch gut. Mediums ist ein bisschen knapp berechnet. Oh mein Gott, wie der Schumacher verteidigt, das ist ja unglaublich. Nur unfair. Ich wollte das eins nicht vorbeilassen. Boah, mein Gott, Schumacher, bitte, tu doch nicht so. Oh, besser Wechsel. Ah. Und die Rest noch. Tschüss Sainz, würde ich mal behaupten, jetzt für die gerade mal. Hey, jetzt schon wieder fast den Frontflügel verloren, weil der Schumacher einfach schnell links reingezogen hat. Oder ich bin kurz vor einem DNF gewesen, man. Ich bin voll in die Leitplanke hineingeflogen. Ah, schon? Das ist so heftig. Ja, der Sainz war rechts von mir gewesen und er hat mich mit seinem Vorderrad und meinem Hinterrad verwutscht. Und ich habe mich dann übergezogen natürlich und bin voll in die Leitplanke hineingeflogen. Aber hat zum Glück nur den Frontflügel leicht beschädigt. Ah, das ist so geil. Russell, Leclerc, Alonso haben einen Three-Way-Battle. Alter! Wow! Hey, Da theoretisch der Sainz, Mann! Ferrari-Fahrer sind verdammt aggressiv, das Rennen, gell? Ey, ich habe ihn so weit rechts übergedrückt, er bleibt stur auf seiner Linie Ja. und bremst einfach richtig late rein und rammt mich noch dabei weg. Ja, ist klar. Oh mein Gott! Also mit der Sainz, der kann das Rennen, kann er vergessen, denn seine Mediums gehen so kaputt hinter mir jetzt. Gelb vor mir. Wieso? Green Der flag. fährt den Haas langsam. Ah, das war hinter mir in dem Fall. Schumi draussen. Ey, die KI sind so aggressiv. Komm jetzt Safety Car! Bring jetzt Safety Car mal! Oh mein Gott. Es bringt einfach wieder mal kein Leading our Safety Car. teammate by 24 Da bin ich fast weg, bin. seconds. Porsche. Boah, fahrt doch noch langsamer. Hey, aber das muss doch ein Safety Car geben dort. Er ist doch nicht so nice dort im Fall, muss ich ganz ehrlich sagen. Also in der echten Formel 1 wäre das so etwas vom Safety Car. Mindestens. Ah, das Eins geht in die Box, der Frontflügel Damage gehabt bei mir. Alter. Scheint recht, ey. Alter! Was ist? Das ist so ein riesen Battle hier. Es ist nicht normal. Also Alonso, Russell, Leclerc und ich, wir sind hier um Platz 11 am Kämpfen. Es ist fast jede Runde gehen wir das dritte in die Hairpin rein. Ist gut, ihr haltet euch alle Huren auf, Mann. Ja, das geht. Weil das ich ist bin einfach riesig wieder für recht nöch. Blöd gesagt. Also Dafür- wenn ihr in die Box geht, bin ich Huren nöch bei dich. euch. Ja. Aber halt Ich muss einfach der meine Ocon Reifen und so über die fahren ist Strecke davon. bringen. Ja, du musst... Mit Harz ist eigentlich nicht so schlimm. Also, Was machen die? das ist einer schon wieder in die Pits. Das ist Ja. Die hat wahrscheinlich einen Fight gehabt. Frontflügelschaden oder so für den einen. Das ist gut, das ist eine Position für mich. Ja, bei mir auch, wenn wirklich der Frontflügel weg ist. Ja, wahrscheinlich schon. Der ist drin in der Pits. Oh, jetzt soll ich ein bisschen fest auf da. Ich denke, ich soll Überholmanöver machen. Bottas gerade vorbeilassen. Ich bin ein bisschen am Struggle wegen der Dirty Air vom Mazepin.
Aber jetzt könnte ich ihn holen auf Turn 1. Windschatten der DRS. Nein, das ist zu früh. Oh, das ist jetzt ein Ja, jetzt habe ich natürlich da einen schlechten Exit. Leistung von mir. Ich bin hier alle McLarens und Mercedes am Vorbeilassen. Ja, keine Zeit verlieren an denen. Jetzt habe ich wieder schön freie Luft gegen hinten. Der nächste Mercedes kommt. Oder wenn jetzt mein DRS noch defekt würde gehen, das wäre Hölle. Das wäre schlimm, ja. Weil nur wegen DRS bleibe ich gerade dran, weil meine Reifen sind jetzt nicht gerade im Vorteil gegenüber einem Mazepin mit Medium. Ja, ich spüre mich langsam aus. Ah gut, es ist, zum Glück kann ich die Runde rein. Ich habe zwei Kurven nacheinander. Kann ich einfach sliden. Darum ich möchte gerne schnell vorbeikommen, Mazepin, aber muss jetzt wahrscheinlich ein bisschen mit Brechstangen trainieren. Ja, schön, jetzt habe ich ihn. Weil er hat nämlich... er hat mich ausbremst. Ausbremst ein bisschen. Oh, gehen wir auf die links vorbei, sorry. Oh, hinten ist noch Latifi aus der Box gekommen. Ich konnte gerade 2 überholen, sozusagen. Was bist du jetzt? Ja, jetzt bin ich gerade P16 wieder. Ah, sehr schön. Von mir Russell, aber Latifi ist auf Harz. Okay, dann wird man wahrscheinlich eher weniger gefahren werden. Jetzt ist halt einfach die Frage, wie gut ist meine Pace zum davon zu ziehen. Okay, jetzt bin ich sehr gespannt, wo ich wieder rauskomme. Theoretisch gesehen dürfte es Platz 10 sein. Aber der Aston Martin ist, denke ich, schon wieder ziemlich in dem Mix. Oh nein, nicht Controller. Nein, was soll ich machen, bitte? Oh, Halleluja. Guter Stopp gsi. Lol, was? Driving if you cross over into the Du traffic. kommst schon kurz vor mir raus. Ich bin P13. Hey, aber ein Overcut ist doch eigentlich so powerful. No easy, da habe ich jetzt halt ein bisschen mehr Arbeit, aber wenigstens habe ich Softs. Ach, ich muss den jetzt schon holen, sonst... Oh Gott, das ist ein Sunsteering. Könnt ihr mal aufhören, so aggressiv zu verteidigen? Das kostet so viel Zeit. Das ist nicht dein Rennen, Vettel. Einfach nicht. Also, wir sind jetzt da am Fighten, sehr schön. Kostet dich noch mehr Zeit. Stroll hole ich mir gerade. Merci Leclerc für deine Arbeit. Vergiss es, ich habe Softs. Versuch es gar nicht, Stroll. Davor schmeckt schon der Ocon. Gut, also, nein, Pit Strategy ist doch Was schmeckt er? viel besser gewesen. Er schmeckt noch, überhol mich. Momentan bin ich bei beiden 2 Sekunden weg, aber sie sind jetzt ein bisschen am Fighten. Sie werden sich eher ein bisschen zurückfallen lassen auf mich. Mal schauen, was geht. Alter, was ist mit den Red Bulls los? Die sind auf P7 und 8. Okay, you're in the top 10. Wehe, du machst mir die Türen zu, Leclerc. Fast macht er mir die Türen zu. Fahre ich halt draussen rum. Man, ich habe einen guten Start gehabt, wenn ich denke, ich bin auf P6 vorgerollt. Ich bin Gerollt. wirklich weit vorne gewesen. Ja, ich bin wirklich... Ja, ich habe die alle Ossum überholt. Und etwa die 6. gehen wir in die Hairpin rein. Ja, ich sehe euch dort oben. Oh mein Gott. Aber ich fahre Touren langsam als Gruppenfahrer, Ja, ja. weil es so viele Autos sind. Oh mein Gott. Da ist eine Stecherei von überall. Gell? Ein Mercedes! Bottas oder Hamilton, nein, fährt Touren langsam. Hä? Der ist, glaube ich, in die Boxenmauer reingefahren. Was? Aber kein Safety Car. Oder hat sich gespinnt. Irgendetwas ist passiert, er hat sich, glaube ich, gespinnt. Ich weiß aber nicht, wer es war. Entweder Hamilton oder Bottas. Aber die zwei Mercedes haben gegeneinander gefightet und einer hat sich geschossen. Ja, die haben eine mega Distanz. Alter, ich bin so angespannt, du kannst dir das gar nicht vorstellen. Oh mein Gott, ich bin so da an der Steering. Meine Reifen sind durch. Oh, 31, Alter. Okay, auf Latifi 4 Sekunden. Wenn es so weitergeht, bin ich die 5 Sekunden drin. Ich bin eigentlich noch relativ schnell. Ich bin nicht beim Russell dran mittlerweile.
Das ist die Frage, ob es noch länger um den Perez zu holen. Weil die Red Bull haben jetzt wieder langsam ihre Pace gefunden. Die sind ein bisschen davon fahren. Was die aber so weit hinten machen, verstehe ich nicht. Vielleicht sind die auch in einer Zwischenfall verwickelt gewesen. Okay, Mercedes geht in die Pits. Schon Hat wieder gerade einen Crash gehabt mit einem Alpha Tauri noch. Green Ist flag. gerade gelb Green geworden. flag. We're racing again. Ja. Wer ist der? Sind die Tsunoda wieder? Ja, logisch. Der ist dritter. The gap Ach, to der the car Sieg. ahead is Oder ist der 4.5 Gasly? Nein, Gasly ist vorher immer so weit. Nein, ich weiß nicht, wer es ist. Ich kann es dir nicht sagen. Oh, Mal, jetzt kannst du überall sagen. noch Es ist Mercedes. Tsunoda, Gasly ist hinter mir. Krass, ich überall der Mercedes noch. Geil. Das war Bottas gewesen. Ja, wer auch sonst, gell? Oh mein Gott. Oh, er droppt hinter dem Mazepin und Wow, Latifi. Wie bitter. Was bist du jetzt? P15. Geil. Aber ich habe Dings noch die 5 Sekunden. Oh, Bottas ist aber schon, hat schon Latifi geholt. Und Mazepin auch gerade. Boah. What? In einer Kurve hat er beide geholt. Also die Red Bull hole ich nicht mehr, die fahren wir gerade davon. Wegen dem tue ich einfach meine Reifen schonen und bringe das Ding zu Ende. Meine Reifen sind leider tot. Alter, aber Bottas fährt auf Softs. Der ist Hölle. Der ist höllisch schnell. Alter, what the Wow, fuck? wie der ist am schon hinter Aufholen mir. ist, das sehe ich, ja. lap. Final lap of the race. Ich lasse ihn nicht vorbei. Nein, sicher nicht, unter keinen Umständen. Aber ich muss eben schauen, ich darf keine Zeit auf die anderen verlieren. Ich bin eigentlich Das immer noch 4,5 Zettel vor dem Mazepin Aha. und ich muss 5 Sekunden rausholen. Final lap. Also nein, dann lass ihn überholen, Klaus ist DRS. Und dann hast du es. Wenn du es geschickt machst. Oh, er ist hinter mir. Auf das Startziel würde er ihn überholen. Ah, Ich bin schon, spät. ich bin schon Ja, vorbei, ja, er ist hinter mir. Ja, ja. Ja. Aber ich pushe jetzt noch alles mit ERS, was ich kann. Meine Batterie ist zwar nur noch bei 5%, aber egal. Daniel Ricciardo? Oh. Was? Was ist das für ein Rennen? Keine Ahnung, aber richtig Ey. strange gewesen. Jetzt aber wirklich ohne Scheiß, das ist eines der geilsten Rennen, die ich jemals in diesem Game gefahren bin. Around 10 to 15 minutes. So viel auf und ab, so viele Wendungen und... Oh mein Gott, warte, ich kann den Wasserpin ausholen. Ich bin gerade über 5 Sekunden. Jawohl, Mann! P7! Let's go! Nein, 4,9. 4... Ja, DRS bekommen. Oh mein Gott, ich weiß nicht, ob es gelangt hat. Mach, Ich weiß nicht, ob's- Ich glaube, es hat gelangt. Ich weiß nicht. Ich habe nur... bin mir Oh ziemlich mein sicher. Gott. Ich glaube, es hat auch gelangt, um etwa 3 Zettel oder so etwas. 3 Zettel, 300 meine ich, ja. Alter, Mann, auf P7! Was für ein Rennen, Mann. Holy shit. Ah, hat das Spaß gemacht. Holy shit. And look at that. Also, jetzt bin ich gespannt. Da skippen. Ah, die beide McLarens war ein 1-2 gewesen. Ja, Ich kann nicht skippen. Monster Flashbacks. Ah, jetzt kann ich skippen. P16, ja, ich habe es geschafft. Ganz Geil. geil. Ganz geil. Advance. Ja. Wie viel kommen wir rüber? Nicht viel, gell? Nein, 450, das ja. langt nicht. Das kann man gerade durchziehen. Ja, easy. Dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen, mit der Erfolg von FS 2021 in der Co-op-Season. Ich mache jetzt einfach mal die Abmoderation, obwohl es der Gabo die Abmoderation und das andere auch gemacht hat, ist mir jetzt egal. Ja, eben wie gesagt, das wäre es mal gewesen von dieser Folge. Das nächste Rennen in Silverstone in Great Britain. Und ja, hoffen wir, dass wir dort mal, oder dass ich endlich mal ein geiles Rennen wird haben. Wobei England ist ja bekannt, dass es oft regnet. Von dem her Oh, bitte nicht. hoffen wir es nicht. Der Silverstone nass ist einfach scheiße zum Fahren. Das ist der Horror. Das ist der Ja. Horror. Aber ich meine, es ist ja Juli, 15. Juli und der englische Sommer ist auch, kann auch sehr heiß sein. Mal schauen, was passiert. Das wäre es auf jeden Fall gewesen mit der Erfolg von F1 2021, das habe ich schon gesagt in der Co-op-Season. Und wenn es euch gefallen hat, würde ich natürlich immer über die Bewertung freuen, wie über das Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss.
Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Co-op-Season. Wir gehen jetzt nach Silverstone. Nicht unser Heimrennen, das werden wir dann in Italien unten haben. Aber für die meisten anderen Teams ihr Heimrennen. Und ja, wenn wir nochmal rückblickend auf Österreich schauen, für mich war es Rennen relativ verkorkst gewesen, sage ich jetzt einmal. Also es hat zwar viel Action gegeben und viel Ausfälle gegeben, also Ausfälle zwar nicht, aber viele geile Flaggen hat es gegeben. Aber ja, bei mir ist es ja nur P16, glaube ich, geworden, P15, 16, irgend so etwas. Aber der Gabu, der hat wirklich einen guten Run gehabt. Ich bin gespannt auf seine Aufnahme, ich habe sie noch nicht gesehen. Und ja, sehr actionreich und ja. Mal schauen, was wir jetzt in Silverstone reissen können, ob sich das Ganze wiederholt oder ob es regnen. Hoffen wir mal nicht. Aber wir sehen wir dann gerade im Qualifying. Wir machen wie immer das Practice jetzt. Und dann sehen wir uns einfach später wieder. Und bis dann sagen wir mal, ja, bis später. Bis dann. So, herzlich willkommen zurück. Wir sind jetzt gerade kurz vor dem Qualifying. Ich tue jetzt mal noch geschrieben, mehr den Turbo wechseln oder ändern oder was auch immer, weil der ist langsam durch bei 66%. Und ja, Control Electronics ist bei mir auch schon wieder bei 58%, aber das sollte ich eigentlich schon verheben noch fürs Rennen. Beim Gabu sieht es anders aus. Das ist schon wieder durchgebrutzelt. Und ja, das Rennen ist eigentlich gut gelaufen, bei beiden von uns. Wir haben unsere Programme können abfahren und abschliessen. Also wir brennen hier durch den Motor durch. Wie heiß sie weg? Ja, du ein bisschen mehr als ich, aber ich hatte natürlich in meinen Trainingsphasen ein paar Ausfälle schon gehabt. Darum bin ich nicht so schwer belastet wie du. Ja. Aber sagen wir mal so, ich bin auf einer schnellen Runde jetzt. Die ersten 2 Corners da sind einmal easy gewesen. Sagt dann so gerade meine Hotlap. Schön Fullspeed durch, das gefällt mir. Und dann jetzt irgendeinen Aston Martin vor mir. Nein, ich glaube freie Bahn, so jetzt Cops Corner. Mal schauen, wie gut dass ich da durchkomme. 8. Gang, auf das Gas. Fett, aber auf dem Curb aber ist noch gut gewesen. Ah, das ist so eklig, wenn sie aus den Pits rauskommen. Da kannst du es nicht sehen irgendwie. Und da hockt es einfach vor dir. Ja, ich glaube, Megas Baggets bin ich ein bisschen langsam gewesen. Ja, jetzt sind zwar ein anständiges Slipstream können holen vom Vettel. Oh, ein bisschen spät bremst da. Letzte Schikane. Ja, bei Baggets bin ich ein bisschen langsam rein. Ich mache jetzt gerade noch mal eine Runde, weil ich habe ja noch so viel Sprit bei mir. Ja, aber du machst halt 3 Uhr kaputt, gell? Ja, ist mir egal. Ich kann ja nachher immer noch auf einen Run gehen, weißt du? Ist so. Ja, ich bin 2 Zettel schon langsamer und jetzt bin ich mich noch. Easy. Das war nix. Zack. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Was? Lebst du noch? Nein! Ich habe, glaube ich, so einen Brake-Failure gehabt oder so etwas. Ich bin voll auf diese gegangen, es hat nicht mehr gebremst. Ja, das ist aber ein komischer Corner zum... What? Heftig. The hell? Nein, ich finde die Livery an und für sich von Apple finde ich aber gar nicht schön. Ich finde sie nicht hässlich, ich finde sie nicht schön, ich finde sie einfach so, okay, sie existiert. Ich freue mich auf das silbrige Mercedes wieder, wo das soll kommen. Nein, ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde den schwarze schöner. Nein, Silber ist schon... Das heisst nicht ohne Grund Silver Arrows. So ja. Also ich finde, es kommt darauf ab. Ich finde vor allem den 2019er Mercedes und den 2020er Mercedes finde ich hure schön. Vor allem halt einfach wegen dem roten Stern. Gell? Also, das ist halt... Regen?
Hat es Regen gemeldet im Dings? Nein, es ist schon alles drauf. Wahrscheinlich nach dem Aber- Qualifying gerade dann. Ah, stimmt, er hat mir gesagt 10 to 15 Minutes. Ah, jetzt habe ich wegen dem bin ich unkonzentriert gewesen, gerade. Jetzt habe ich gerade voll verkackt. Easy, schnell ein bisschen Gras mitgenommen. Gar nicht gewusst, dass Alfa Romeo Rasenmäher macht. Ich muss an dem letzten Corner noch ein bisschen arbeiten. Also Chicane, oder was meinst du? Ja, die jetzt auch, holy shit, mein Gott, ich habe gerade alle meine Vorteile verloren in der Schikane. Nein, eigentlich Dings. Die nach der Hanger Straight. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Considering the rest of the grid, we have Norris, Hamilton, Daniel Ricciardo, and Gasly, Perez, Leclerc, Sainz, and Yuki Tsunoda. Ocon, Fernando Alonso, Sebastian Vettel, the real deal, Russell, Mick Schumacher, Lance Stroll, and Nicholas Latifi, Mazepin, and Shepard. It's almost time for those 5 red lights to go out. Then let's see who can prevail today. Ich finde es immer lustig, also das ist mir jetzt gerade aufgefallen, wie der Yuki Tsunoda einfach gleich gross dargestellt wird wie die anderen auch. Die anderen stimmt. Guter Punkt. So gut, ey. So, also, wir legen los. Ich komme in Runde 7 in die Box. Ja, ich auch. Aber ich gehe eins früher, ist gut. Ich gehe Runde 6 in die Box. Also, eben der Gabel startet von ganz hinten wegen Teile, die er gewechselt hat, die einen Penalty reingedrückt haben. Und ja, ich habe ja eben... Also ich habe geschaut, ich bin jetzt so schnell, das habt ihr nicht gesehen, oder beziehungsweise... mal, vielleicht haben sie es ein bisschen mitbekommen, weil ich ja noch geredet habe die ganze Zeit mit dem Gabel. Ich habe jetzt so schnell kurz einen Time-Trial gemacht, um zu schauen, ob die Bremse geht. Also sie funktioniert. Keine Ahnung, wieso das dort nicht reagiert haben. Aber ich habe so etwa die Mal, dass mein Lenkrad teilweise nicht richtig reagiert. Also gerade wenn ich aus den Pits rauskomme und so. So habe ich mich nämlich in Österreich auch schon den Flügel abgefahren. Ich weiß nicht. Vielleicht ist einfach das Lenkrad langsam durch. Das kann auch sein. So. Langsam Zeit. Jetzt fährst du am Controller. Nein, nie. So. Ein tentativer Start. Where on the MG UK? Das kann man Ich schon habe sagen, nicht einen dass- schlechten Start gehabt, aber ich gehe jetzt nicht so aggressiv drin da. Ja, es haben ein paar, die haben sehr langsam gestartet. Wir machen gerade das Gleiche, da ein bisschen rechts neben draussen mitfahren. Oh, Russell ist da ein bisschen... Oh mein Gott, Ocon. Bist du dort stecken geblieben? Ja, ich bin gerade neben ihm gewesen. Er hat einfach dicht gemacht und ich habe eingehängt mit meinem Vorderrad an seinem Hinterrad. Ach du Heilige. Ja gut, ich bin schon mal auf P12. Bitte. Merci, das war also gütig von dir. Wow, Vor allem- warte, der Russell! Oh mein Gott, ist der Russell abgeflogen? Hey, nein, wer ist jetzt das gewesen? Was, das war der Russell gewesen, glaube ich? Oh! Der, also jetzt hat es fast wieder geschossen, Mann. Ja, der Russell war sehr twitchy unterwegs, gewesen, schon am Anfang. Ich wirklich ein bisschen Schiss gehabt vor ihm. Alter, das ist ein bisschen Autoscooter gerade da. Das ist gut, jetzt habe ich mehr als 3 Sekunden, oder knapp 3 Sekunden zu dir. Das ist sehr gut. Ach, ich glaube nicht, dass sie vom Speed her jetzt da fest aufholen. Ich glaube es haben wir nicht. Ja, wobei vor mir sind sie schön am Fighten. Ja, das ist generell. Also, du merkst immer wieder, dass die Williams keine Pace haben. Dafür ist Essen noch relativ zackig unterwegs. Oh! Oh, fuck, fette Oversteer gehabt. Hä? Wieso habe ich noch keine DRS bekommen? Ja, jetzt habe ich die Position auf Vettel verloren, weil ich Oversteer bekommen habe. Habe mich fast weggedreht und noch retten. Okay, die Ferraris sind hure weit hinten. Die sind auf Platz 8 und 9 umkämpfen. Dann mal schauen, wie viel Speed das ich da bekomme. Sehr schön. Also ich kann da schon mal so Überholmanöver am Alonso starten.
Ah ja, DRS bekommen, weil jetzt sind wir noch Vettel. Aber ich gehe noch nicht vorbei. Crispy Chicken Bits, holy fuck. Boah, fahre ich die langsam durch die Kurve. Richtig geiles Battle gerade mit dem Alonso gehabt. Ein bisschen Oversteer wieder gehabt. Ja, da sieht man, wie fest das mich Dirty Air einmal den Move. Nein. Oh, der Vettel lupft das Gas in den Cops gehabt. Krass, ich kann Vollgas durchballern. Oh, jetzt muss ich das Gas wieder lupfen, da im Maggots Baggets. Hure Mühe mit der Dirty Air. Na gut, jetzt einfach schön nochmal zu Not. So, jetzt DRS, hang straight. Kann mir ja recht late bremsen. Oh, Vettel, Wheel to Wheel. Lass ihn mal ziehen. Aber jetzt gehe ich innen durch. Und Alpha Tauri Oh, da drückt er mich aber voll auf den Curb, wo das sehe ich, Mann. So. Und auf der Artenstart. Ziel gerade. Schöner Overtake am Tsunoda. Oh Gott, Alter. Der hat vehement wollen einfach durchziehen. Hat mir fast beide rausgekegelt. Jetzt sind wir durch den Maggots und Baggets das zweite am Durchfahren und er dreht mich weg. Oh Sicher mein nicht. Gott, ja. Aber ich glaube... Kein Frontflügel-Damage. Oh Gott. Green Flag. Und wir So, sind jetzt auf der Vettel Platz- langsam. Holy Ich komme und gehe jetzt mal endlich vorbei an ihm. Der hat jetzt meine Reifen recht kaputt gefahren. Nice, endlich. Okay, Vettel an jetzt mal. Ich gehe Runde 6 schon rein, wenn es mich nicht täuscht. Du gehst eine Runde hoffe vor es mir, ja. Na gut, anyway, egal was passiert. Ja, ich gehe rein, ist gut. Ich würde jetzt rein wollen, weil... Die Reifen sind langsam noch in die Türen, vor allem nach dem Halbspin, den ich gerade hatte. Jetzt habe ich verdammt viel Pace verloren, jetzt bin ich drauf. 4 Sekunden bin ich hinter. 5 Sekunden habe ich verloren zu denen. Ah, Konzentration. Immerhin kein Damage geholt, das ist ja gut. Das wird mir halt schon verdammt helfen. Hey, also unsere Pit-Crew ist schon verdammt langsam. Ich hatte 3 Sekunden Pitstop gehabt. Weiss nicht, das ist schon ein Weile her, wo ich mal einen Boxenstopp hatte und ich Frontflügel wechseln. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. Der Tsunoda ist noch eine länger draussen geblieben. Nein! 2 km/h schnell gewesen! Nein! Ah, fuck, Alter! Du machst Und ich das immer kann- auf Risiko, oder? Ja, ich habe noch gelupft, aber ich dachte, scheiße, wenn ich jetzt reinkomme, also wenn jetzt grün, wenn es oben grün wird, bin ich zu langsam. Und dann nachher habe ich nochmal Gas, Bremse gelupft und dann nachher, ja. Ja, das ist zu spät. Dann ist es zu spät. Exit now. Ich hatte 2,8 gehabt, Pit. Exit now. Ja, ist gleich. Ich werde noch vor dir wahrscheinlich rauskommen. Haben wir kaum. Nein, doch nicht. Up to speed now. Oh mein Gott! Get some heat into those tyres. Gerade ein bisschen Wheelspin gehabt, Pit Exit. Aber ich hatte schnellere Outlap gehabt. Ich bin verdammt close bei dir. Hätte ich einen guten Pit Exit gehabt, wäre ich wahrscheinlich Undercut. gerade Wheel to Wheel gewesen. Undercut ist halt nicht sehr powerful hier. Okay. Ja, aber jetzt kommst du weg. Da in diesem Bereich hier sind sie verdammt schlecht. Oh mein Gott, jetzt müssen wir noch ein bisschen ausweichen. Ja, das ist das mutig. Oh, jetzt ist er vorbei. Holy shit, was ist los? Ja, ich muss wegen dir ausweichen. Du bist mir gerade in der Line rein und ich kann reinbremsen richtig. Und dann nachher habe ich rechts rüberziehen, weil wenn ich links gegangen wäre, hätte ich die gekiddet. There's 5 laps of fuel Hey, remaining. hey. Und dann nachher ist natürlich der Corner richtig für den Arsch gewesen. Habe ich natürlich keine Linie mehr gehabt und musste anders schalten. Ja, und ich sehe Plus halt noch mit Mediums richtig am Rutschen gewesen gerade. immer noch genau die gleiche Distanz zum Tsunoda, aber ich frage mich, wo zum... Aber Vettel hat kein DRS. Hat der Alonso uns überholt? Könnte man sein. Oh mein Gott, ist das Regen? Weather Report. Weather Report! Radar is clear. Weather Radar is control clear, sagt er. Rise seem like the fastest tyre at the moment.
Okay. Oh mein Gott, 70% Elektronik. Oh, Oh, shit. wenn ich ja, jetzt wieder einen Ausfall bekomme, ich würde ausrasten. Ah, Ich habe nicht da 70%. Flashbacks. Dort ist der Alonso. Das ist erst jetzt in den Pits. Und der Ferrari ist auch in den Pits. Jetzt gehe ich einfach mal trainieren, Vettel. Jetzt verpiss dich mal. Aber verlieren hohe Zeit auf den Tsunoda. Ja, noch eine gute Pace gerade. Ja, ich lade ja gerade vorbei hier. Ich habe gerade Huren Mühe. Lol, wow, das war ein Snap gewesen. Holy shit. Bei dir, oder was? Ihr? Bei dir? Ja, bei mir, ja, ich weiss. Ein bisschen früh auf dem Gas gewesen. Dankeschön. Schön. Ich kann nämlich den Vettel noch ein bisschen abbremsen. Ja, schau, dass ich im Ja. Versuch im 5-Sekunden-Fenster bleiben, weil ich habe ja noch den Penalty. Hoppla. Dann nachher würdest du auch die Position wieder zurückbekommen. Mal schauen. Weil ich denke jetzt nicht, dass ich auf die 5 Sekunden rausfahren Nein, danke so nicht. Das ist zu wenig Zeit. Oh mein Gott, und Vettel treibt mich. Nein! Alter, der ist so überaggressiv gekommen. Habe ich wieder retten. Double Safe. Sorry, ich habe das Gefühl, ich kann dir doch ein bisschen mehr bieten. Eigentlich bin ich ziemlich gut im Defend, aber der hat mir jetzt gerade alles kaputt gemacht. Hast du gemerkt? Habe ich gar nicht erwartet, dass der dort einfach so frech seine Linie überzieht. Okay, ja. Er sagt mir jetzt gerade, meine Elektronik ist am Arsch. Und es macht Alles Schaden an den andere anderen, ja. Ja, aber dann ist noch nicht schlimm. Dann ist alles okay. Ja, jetzt habe ich genau 75%. Ja, sonst im Vettel einen Damage gegeben noch. Einen kleinen. Weil er ist schon schneller gewesen. Also nicht schneller, aber etwa gleich gewesen wie ich. Und jetzt hat er Also- doch noch recht ziehen lassen. Ich glaube nicht, dass es seine Reifen sind, weil es ist sein Hinterrad war, wo mein Vorderrad berührt hat. Ist das Hinterrad gewesen? Ich weiß gar nicht. Ja, Ja! Mann, wieder der hure Pit-Dings habe ich vergamen dort. Ja, Schönes und ich Pit. habe eben noch ein Problem gehabt. Ich habe ja dort, als ich vor dem Vettel war, auf der Softs, habe ich angebremst gehabt, in Turn, was ist das? 3 rein. Und da habe ich ein bisschen zu früh Gas gegeben und da ist gerade das Heck rumgekommen. Also es war recht rutschig noch auf dem Heck dort einmal. Und dann nachher hat es mich gerade, weißt du, so wie rausgespinnt, so halbwegs. Also habe mich noch können retten, aber ich wäre fast in Ras, also fast weggetragen gewesen. Und der wäre scheiße gewesen. Ich konnte fahren und habe nur Platz und Vettel verloren wegen dem zum Glück. So think about if Ja. this is where you still want to be. Contract Renewal Time. Negotiate a better deal here. Ja, You voll. also have the chance to look elsewhere. Ja, also da machen wir weiter mit dem Gleichen, oder? Das macht ja keinen Sinn, dass wir etwas wechseln. Ja, würde ich auch sagen. Gegen Ende Saison. One or more. Okay, bei mir ist meine ich, dass einfach ein Ding so langsam defekt ist. Aber warte, ich mache da zuerst F&D. Ich mache mal Medium bei mir. Accepted. Bei dir? Was? Contract? So, da kommt ein bisschen ein Szenenwechsel. Ich habe mir gedacht, ich tue einfach das Team wechseln. Bitte was? Und ich würde dir das gerne geben, aus seinem Gesichtsausdruck sehen. Welches Team? Viele wissen es ja nicht, aber ich bin eigentlich ein McLaren-Driver. Nein, du bist jetzt nicht mit McLaren am Schauen. Mach doch das früher. Oh, nein, die machen das eh nicht. Die machen keinen Vertrag mit mir. Das wäre so lustig gewesen, Mann. Das wäre jetzt wirklich so lustig gewesen, Mann. Er ist schon schnell blöd Rumor Mill, Cast for Alpine. Alter, aber Alpine bietet mir einen Vertrag an, geil. Der sagt einfach nicht. Gut, also. Nächste Saison pusht für Ferrari. Ja. Oh, Ferrari, ja. Ja, sicher direkt. Ja.
Ja, das ist so ein Alpine-Käppi. Aber es nimmt mich Wunder, wer jetzt der Dings ist. Weißt, wer jetzt Driver Change was geht. Das ist sicher ein bisschen etwas passiert. Ja, das finde ich spannend. Aber das Gute ist, jetzt kann ich auch F&E ein bisschen machen. Alter, 2265 F&E-Punkte schmeckt, Alter. Machen wir da gerade ein bisschen etwas. Wow, Alter, endlich ein Auto mit Aerodynamik, Mann. Easy, Alter. Easy, das finde ich geil. Das bringt guten Spice bringt's rein. Ja, das ist jetzt mal ein bisschen Abwechslung. So, finde ich auch super. Ist so gut. Ganz gut. Ganz gut. Ja. Stinkfrech. So weißt du, wenn so bei einem Interview, ja, weißt du, einfach gesehen, wie Alpine sich entwickelt hat und ich sehe das als bessere Opportunity für meine Karriere. In der andersrum gedacht, ich habe gerade gedacht, dass Alfa Romeo mit ihrer Leistung nicht zufrieden war. Nein, ich bin mit Alfa Romeo nicht zufrieden gewesen mit ihrem Auto, darum. Ach so, okay. So war es, weißt du. Ja. Okay, aber Alter, die Updates. Also ich muss sagen, Alpine hat ein recht ausgeglichenes Auto. Also sie haben eigentlich überall gleich weit entwickelt. Aero sogar extrem gut. Also. Was? Was ist passiert? Wer ist dein Teammate? Warte, ich muss schauen, ich weiß es nicht. Alonso? Was denkst du, wer ist mein Teammate? Ja, wahrscheinlich Docon, oder nicht? Nein. Warte, ich schaue. Wo bist du? Du bist aber Alfa Romeo. Marie Laursen. Von Dänemark. Das ist nicht in der Driver Standing, ist er nicht drin, darum sehe ich es eben nicht. Ist eine Frau? Sicher nicht. Wow! Hä? Marie Laursen. Also, Ocon ist aus der Formel 1 raus. Also, wir mal führen bis zum Season Break, oder? Dann sehen wir, was genau. Oder sehen wir jetzt schon, was alles passiert ist? Nein, ich sehe es nicht. Gehen wir schnell weiter. Mal dann kommt nachher musst du Developments machen. Okay, aber ich übernehme meine. Okay, das macht irgendwie gar keinen Sinn. Ich übernehme meinen Motor von Alfa Romeo. Mit seinen Schäden übernehme ich. Also heisst, in Belgien werde ich Grid Penalty bekommen, weil ich muss Dings machen. Control Electronics wechseln. Finn scheint neuerdings mit Ferrari unterwegs. Scheint's, ja. Das bringt jetzt so viel Spice rein. Also, jetzt Messages. Nein, ich habe immer noch nicht. Wieso sehe ich nicht? Ich wollte wissen, wer so Teams gewechselt hat. Ja, mach noch weiter. Das ist erst, ich muss so zweimal stoppen, weil ich kriege noch Ressourcen über. Alter, ich könnte Fuel Technology machen, wo man einfach verdammtes Update für deine Jasse machen. Du kannst einfach 2000. Holy shit. 1000. Was hast du eigentlich bei McLaren ausgewählt? Hast du Easy ausgewählt? Nein, ich habe angefragt und dann haben sie mich schon vorab abgelehnt, weil ich das Driver-Ranking nicht erreicht habe. Darum. Ja. Aber zu denen würde ich schon mal gerne gehen, zu McLaren, muss ich ganz ehrlich sagen. Würde ich schon viel dort, McLaren. Ja, also, dann machen wir McLaren gegen Ferrari nächste Saison. Ja, das wäre nice. Das wäre wirklich nice. Aber ich habe mir schon überlegt, dass ich zu Ferrari gehen will. Ich habe immer noch. Und außerdem habe ich den Alfa Romeo Motor nicht hören. Wenn wir jetzt mal in 2 Teams fahren, wir können ja immer noch entscheiden, ob wir dann wieder zusammen in einem Team fahren. Aber ich meine, wir haben jetzt immer, weißt du, mit Windschatten und uns so geholfen. Aber jetzt ist eben mal vielleicht noch geil, wenn jeder so auf uns selber gestellt ist. Gegeneinander fahren. Ja. Und das war jetzt auch wirklich eigentlich so eine spontane Entscheidung, dass ich das mache. Also das war ja gar nicht abgesprochen, überhaupt nicht. Aber ja, dann würde ich mal sagen, wir sehen in Spa, was passiert. Ich bin gespannt, hoffentlich dann ein trockenes Rennen. Und wenn es euch gefallen hat, dann würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder. Und bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Hallo und herzlich willkommen zu der zweiten Hälfte von unserer 2021 Co-op-Saison. Ja, deutlich Spice ist reingeschossen worden. Wir sind jetzt nicht mit den gleichen Teams. Der Kasel fährt das nämlich für Alpine-Phases von der letzten Folge nicht mitbekommen haben. Shame on you. Wir fahren jetzt in Belgien. Ein Rennen, das uns beiden ziemlich gut liegt, das uns beiden auch sehr Spass macht. Wir sind mal sehr gespannt, wie jetzt da mit diesen 2 verschiedenen Autos sich das so wird auswirken. Generell auf Fahrermeisterschaft. Und ja, ich weiß nicht, hast du noch etwas zu sagen, Carlsen? Nein, das hast du wieder eigentlich alles gesagt. Legen wir los. Let's go! Ich habe es gesagt. Let's go!
So, meine Damen und Herrschaften, hallo und herzlich willkommen im verregneten Qualifying. Ja, wir haben es richtig gehört. Ich glaube, wir kommen vom Regen nicht davon, aber wir haben Glück. Es ist nämlich nur im Qualifying. Wir sind Inters fahren, also von dem her auch easy. Absolut easy. Ja, das Training war mehr oder weniger erfolgreich gewesen. Der Castle hat zweimal einen Bug gehabt. Einen ist jetzt noch rausgefitzt. Nein, zweimal. Ja, aber das ist von zweimal. der letzten Folge der letzte Bug. Ja, genau. Also das erste Mal... Man muss es auch so erwähnen, wir nehmen seit Frankreich nehmen wir jetzt alles auf. Also das sind jetzt alles Folgen aneinander, die wir aufgenommen haben. Yes. Und jetzt kannst du weiter erzählen. Nur, dass ich das noch erklärt habe, wieso und warum. Nein, also, nur, dass ich noch gesagt habe, genau, eben, was bei mir war. Ich habe ja den Bug gehabt, dass ich, als ich gewechselt habe zu Alpine, hat es mir noch Motorenkomponenten von Alfa Romeo angezeigt. Ja. Und da habe ich keinen Wechsel gemacht, weil ich dachte, also, ja, easy. Ich wollte die Elektroeinheit wechseln, weil die ist kaputt schon wieder bei mir beim Alfa Romeo. Und dann habe ich gesagt, also ich wechsle die, dann nehme ich einen 10-Sekunden-Penalty in Kauf. Und dann bin ich da so ins Game reingekommen, bin mal eine Runde gefahren, gehe in die Box rein, komme dann nachher per Zufall auf meine Motoren drauf und sehe so, Alter, 87% von den Dings, what the fuck? Und ja, darum musste ich dann wechseln und habe das ganze Training eigentlich nicht fahren. Eine Rennstrategie habe ich noch schnell gemacht, um ein bisschen Ressourcenpunkte zu holen und auch um mich ein bisschen an die Strecke noch dran zu gewöhnen mit dem Setup. Ja, und jetzt sind wir hier im Qualifying, wo es regnet. Und ja, wird jetzt schwierig werden, hier eine gute Runde auf die Strecke zu bringen. Ja, vor allem weil die KI einfach wieder mal auf Gleis ist, oder? Ja, die fährt hier, als wäre es vor zu trocken wieder, das ist so. Das ist einfach normal. Bist du hinter mir oder der Räikkönen? Räikkönen. Okay. Ich kann da noch etwas Lustiges zu reinschreiben, reinschneiden, wo du am Erklären warst. Bin ich am Trinken gewesen und schon in der Pit-Ausfahrt und habe es fast vergamet. Hast du gekiddet oder was? Ja, ich habe es schon leicht gekittet, aber alles gut, Frontflügel schon dran. Es ist einfach, wie ich so eine Flasche halb wegschieße und so den Controller in die Finger nicht mehr ganz verzweifelt. Alter, Ja, ich kann die Pace nicht fahren, wo jetzt ein Dings von vorne fährt, ein Mercedes, muss ich ehrlich sagen. Nein, Also, wir werden da untergehen. 1,53. What? Das ist verdammt schnell. Hast du schon eine Runde fertig? Ich bin jetzt fahre ich gerade die Runde 10 bei mir. Okay. Ich weiss auch nicht, wo ich überall Fullspeed durch kann. Ich kann jetzt einfach Also zuerst mal eine Orange Runde sicher fertig nicht. machen. Ja. Und auch Dings, Blanchiment glaube ich auch nicht. 1,57 bin ich jetzt gefahren, aber ich habe einen Struggle. Wir starten so meine Runde. Oh mein Gott. Oh! Okay. Mal schön verkehrt die Box rein da. Ich habe einfach Geld bekommen wegen dir. Ah nein. Hä? Ah, mal Mehr, doch. ja, ich habe mich gedreht. Hä? Du hast jetzt gerade für mich ausgesehen wie ein Toro Rosso. Ja, ich bin ja auch blau. Ja, aber wirklich so... Halt das Toro Rosso blau. Okay. Das hat mich gerade verwirrt. Wobei es ist Ja, ich eigentlich... will ghosted haben. Ja, aber es ist eh nicht so anders eigentlich, das Alpine Blau und das Toro Rosso Blau. Also das Toro Rosso war noch ein bisschen dunkler gewesen. Mhm. Ah, so eine schöne Livery gewesen, die vermisse ich so auf dem Grid. Ich muss auch ehrlich sagen, Pink Panther vermisse ich auch ein bisschen. Habe ich auch verdammt schön gefunden. Das sind halt auffällig gewesen, die Autos. Naja. Wobei ich finde das Aston Martin Grün, also beziehungsweise British Racing Green, finde ich auch ganz geile Farbe. Ja. Also das ist so ein bisschen ein 1:1 Austausch gewesen. Ich finde beides verdammt schön. Ich finde vor allem im Dings, im Lance Stroll sein Helm, finde ich so schön. Echt so simpel wie er ist, bei einem Flügeli. Ich merke schon, dass mein Setup für im Trockenen nicht so geeignet ist für im Nassen. Ja, ich muss einfach mit allem viel langsamer durch. Also ich bin zum Glück nicht am Schleudern des Todes. Aber ich muss einfach Ja, so ich auch nicht, aber kriechen. es ist schon ein bisschen, also du musst schon kaufen, nicht mit ein bisschen tieferen Gängen anfahren. Ja, das definitiv. Aber ich habe auch eine schlechte Runde, ich muss nachher nochmal fahren. Und einfach pushen dann.
Also ich hatte 2-3 Corners, die ich voll vergamet habe. Zum Beispiel Turn 1 habe ich mich richtig verbremst bei der schnellen Runde. Und dann werde ich sicher noch ein paar Hundertstel rausholen. Adrian 3 Zehntel draussen, 4 Zehntel. Dritter Sektor jetzt mal richtig aufholen. Ich war schon einmal in einem Plus-Delta. Ja, 7 Zehntel. Soll die Blanche mal Vollgas nehmen? Ich nehme das Vollgas. Ah, es funktioniert! Ja, die kannst du Vollgas fahren, ja. Oh, schlechter Exit gehabt. Ah, ich habe mich nicht mehr gross verbessert. Scheiße, ich habe mich nicht mehr verbessert. Eine ganze Sekunde. Krass, du bist vor mir gelandet. Nur P12? Ja, bist vor mir gelandet. Krass. Boah. Ja, aber da siehst du wieder, also im Regen ist die hure KI so overpowered. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lewis Hamilton lines up on pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Norris, Verstappen, Valtteri Bottas and Leclerc, Ricciardo, Fernando Alonso, Sainz and Pierre Gasly, Shepard, Vettel, The Real Deal and Stroll, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi and Nikita Mazepin. Tsunoda. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Kimi Raikkonen finishes off the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Also der Kimi hat dann von meine Strafe übernommen. für meine Elektroeinheit. Ah, ja, stimmt. Aber dann hast du es eigentlich vorher schon eingegeben, hä? Ich habe es eingegeben, ja. Aber er hätte es ja müssen wechseln, weil sie wäre ja... Sie war wirklich fast am Arsch gewesen. Aber dann hat es, glaube ich, schon nicht den Motor übernommen. Ich glaube, dann war einfach der Alpine-Motor ziemlich genau gleich durch schon. Ja, das war so gewesen. Ja. Weil MGUK war ja noch gut bei mir. Und da war es ja kaputt gewesen. Ach so, easy. Aber ich habe ja eben dort mal gemeint, es übernimmt meinen Motor vom Alfa Romeo mit meinen kaputten Komponenten. Ja. Darum bin ich jetzt verwirrt. Easy, gemütlich. Jetzt weiss ich gar nicht, ob ich auf Mediums starten soll. Lol. Macht das Sinn, auf Mediums zu starten? Ich habe mir das vorher auch durch den Kopf gegangen. Nein, es macht nicht so Sinn. Weil hier hast du auch einen 60er Pitlane. Und desto länger das Pitlane ist, desto weniger powerful ist ein... Ist sie 60? Warte schnell, wenn du mit Medium startest, dann machst du eher einen Overcut. Desto weniger powerful ist ein Overcut. Oder ist sie auf 60? Nein, weil eigentlich es ist eben nicht so eine lange Pitlane. Also ich glaube, auf Medium starten macht schon Sinn. Aber welche Position startest du? Wo bin ich? Weiß gar nicht. Ich weiß es nicht mehr, aber weiterhin. Ich bin 2 Plätze hinter dir, glaube ich. Etwa. Okay. Also, ja, das Ding ist, ich glaub, mein Gedanke ist einfach, ist einfach das, am Start mit Mediums schweres Auto könnte recht problematisch sein. Also ich glaube, du wirst am Start hure verlieren. Aber das ist das Ding. Und wenn du so im Mittelfeld bist, dann willst du am Start zuerst Platz gewinnen. Wenn du hinten bist, ist dir egal. Wenn du vorne bist, kann es dir auch egal sein. Aber im Mittelfeld willst du Platz gewinnen. Und ich meine, es sind komplett neue Softs, weil wir ja mit Dings gefahren sind, mit Inters. Genau. Also ja, ich starte mit Softs. Ja, ich glaube es auch. Ja. Egal, mal schauen. So, dann sind wir mal gespannt, wie der Renault-Alpine performt hier. Das ist der Renault in einem neuen Team. Let's fetz. Und ich hoffe, dass mein Motor verhebt so lange. Aber du hast genau eins hinter mir, ja? Oh, ja, bombenstark. Ja, das kann ich sehen. Ja, ich lasse dich da lieber führen. Oh mein Gott! Nein, ja, Motorfehler. Jetzt schon. Was? Ja. Alter, ich bin gerade gestartet und schon Motorfehler. Also einfach etwas, was schwach wird oder Motorfehler? Es ist gerade Meldung gekommen. Oh, Gasly hat einen kaputten Frontflügel gesehen gerade. Ja, logisch, der ist in den Kinn gebrettert. Ah, mein Frontflügel ist auch kaputt. Sind gerade.
Oh mein Gott, oh! Och, du wie Heilige. verrückt das Bist du da am Kegeln? Oh mein Gott. Oh mein Gott, der Stroll hat mich glaub, fast aus dem Rennen rausgehauen. Und ich bekomme die Warning für Collision. Ja, irgendwie ein Damage und ich sollte in die Box gehen, aber ich gehe jetzt mal nicht. Weil ich spüre gerade nichts am Auto. Noch ein Motor, oder? Ja, schade. Oder- Jetzt bin ich auf P19 abgedroppt, wegen dem ganzen Kerfuffle dort. Ich habe einen kaputten Motor. Also wie meinst du jetzt den? Ich weiß nicht, es hat einfach das MFD hat aufgeleuchtet Ja? und der Motor hat so gleich gelblich geleuchtet. Und jetzt immer noch? Oh mein Gott, ja, ja. Okay. Oh, der Gasly ist verdammt langsam. Mazepin ist hinter dem Gasly. Der ist so weit vorne. Ich versuche Yes. Gasly rechts zu überholen. Oh, das könnte ein bisschen bitter werden jetzt, aber es geht. Nein, ist eben nicht mehr. LOL! Alter, der Schuhmacher. Oh. Gasly Bock. Der Schuhmacher ist gerade zum Verteidigen aufs Gras rausgefahren. Dass ich ja nicht kann rechts an ihm vorbei nach Blanchiment. Was macht Mazepin auf 11? Der Also, hat einen es guten war ein hoher chaotischer Start gewesen. hinter Mazepin. Ah, der geht am Fighten? Ja, ja. Ah! Bei dem gleichen Trupp wie du. Ah, die sind da immer so früh auf der Bremse. Es gibt so 2-3 Corners, wo einfach huere musst aufpassen mit der KI. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Zur Not an Stroll, riesen Fight. Die gehen jetzt wahrscheinlich das zweite Duell ich sehe aussteuern. das, ja. Lass die schön machen da. Nachher kann ich sicher einen überholen. Alter, was hat Haas für ein Update rausgeholt, dass die so schnell sind? Ich glaube, ich kann einen Hackenen machen. Und zack, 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 zack. Und ich gehe am Mazepin vorbei. Jawohl! Oh mein Gott, wir sind immer noch das Dritte. Wie habe ich gerade riskiert, dass es mich wieder dreht? Dass die KI nie locker lässt, hä? Ja, das ist Katastrophe. extrem. Aber Double Overtake. Das hat die Nerven gebraucht. Manchmal musst du einfach Eier aus Stahl haben in diesem Game. Ich weiss nicht, er hat mir gesagt, es ist möglicherweise gibt es ein Problem. Oh, nein, kein Frontflügel Damage. Spinale. Strategy is available on the MFD. Frontflügel kaputt. Ja. Was ist passiert? ERS-Softwarefehler. Ah, Mann. Körper rührt. Das Problem wurde behoben. Nein. Eine Sekunde, schau. Es hat man sein ERS aktiviert und wieder ausgeschaltet. Was meinst du? Komme ich mit Mediums durch? Ja, ja. Ja, komm, fuck. Safe. Sind frische Mediums. Also, Dings, Spa duckt mich jetzt so als Streckenfresser. Dreckenfresser. Reifenfresser, sorry. Ja, ich bin jetzt gerade so konzentriert gewesen, weil Ja, das glaube ich. der andere labert mit mir und der Mazepin hinten ist auch hin und her fahren. Wieso ist der Mazepin so verdammt schnell? Wie ist das möglich? P11, hä? Er ist P11 und mit einem guten Abstand zum Stroll. Ah, ich habe immer noch ERS-Fehler. Hä? Er sagt mir, der ERS sagt wieder gut und jetzt habe ich gleich einen ERS-Fehler. Ah, jetzt ist es wieder behoben. Alter, jetzt Ich geht's glaube wieder. nicht, dass das... Ich glaube, das geht noch ein bisschen hin und her jetzt. Alter, scheiß Renault-Motoren, Mann. Wieso bin ich so Renault? Oh mein Gott! Alter, der Mazepin. Hätte er seinen Frontflügel wegfahren bei mir? Nimmt mich wunder, ob er jetzt auch in die Pits kommt. Nein. Rouge, gell? We've been Oh, informed Safety of an Car. incident Yes, has resulted aber in für lots of das, debris on the das ist doch track. ein The Witz. safety car is being deployed. Also ich bin froh, dass er gekommen ist, aber... Wow, muss jetzt noch die ganze Runde rundherum fahren. Okay, mal schauen, ob es einen Bug gibt. Jetzt, Es ist- Frontflügel kaputt. Ja, logisch, der ist weg. Ja, ich habe es nicht gesehen. Ich bin ja nicht bei dir hinter. Ja, gewesen. nein, sag ich nur. Aber ich weißt, Check your MFD. Aber das for ist a gut, new weil jetzt habe ich gerade strategy meine option. Pits und profitiere gerade richtig davon.
Ja, macht es einfach nochmal Softs drauf. Understood, copy that. Was? Ich könnte jetzt eigentlich noch einmal in die Box gehen und mir ein Soft holen. Ich würde es nicht verlieren. Ja, wenn es noch einmal fährt, ja. Mach doch. Das ist gar nicht so eine schlechte Idee. Weil es da fährt- haben wir- oh mein da Gott, haben wie wir das langsam Battle mit die, den ja, wie Softs. langsam dass sie da fahren. Fuck it, die gehen rein und haben nochmal einen Satz Softs. Geil, da haben wir ein schönes Battle, wo wir gegeneinander durchs Feld durchkämpfen. Ja, weil zeitlich länger das locker, weil die Runde so lang ist. Ja. Das ist eigentlich voll zu dumm, das müsste eigentlich jeder machen. Der hat die Strategie durch. Wobei, ich glaube, rein von der Regelung her gilt das jetzt als volle Runde. Weißt du, Gute was ich meine? Frage. Also ich meine, in-game, ich denke, spielt es keine Rolle. Schau, wie einfach noch hinter mir bist. Ja gut, das war klar gewesen. Also in-game spielt es glaube ich keine Rolle, aber ich glaube im echten Leben würde ich das nicht zählen. Nein, weil das war keine komplette Runde gewesen, ja. Weil, Aber ich glaube, so zählt es ab dem, wenn du den Satz drauf hast. 72, Alter. Aha, okay. Was soll ich jetzt? Der Electronics. Ah, Electronics. Prepare to resume overtaking. Racing. Oh, schon grün. Ja, Oh, das ist du. nicht überholen bis zur Zielgerade. Ja, also die Ziellinie, ja. So, genau. Aber da schnappen wir uns gerade den Vettel. Opportunistisch, wie ich bin. Vettel hat ziemlich Fullspeed, ha? Oh ja, kommt! Nein, Ja, steckt zurück. Er bremst viel früher als ich. Nein, gar keine Angst. Da habe ich jetzt Schiss. Es geht zwar. Ah, merci. Oh nein! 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 Oh, ich habe das gerade so beobachten. Nein, Alter. Also ich habe Vettel nicht aufhalten mit IRS-Einsatz. Also Motor dann Mann, wirklich das ist durch. aber scheiße, Mann. Jetzt habe ich einen kaputten Frontflügel, weißt du. Ah, da hat sich das doch nicht gelohnt mit dem Ding, so. Soft zu holen. Nein. Ja, aber so Sachen kannst du nicht einschätzen, gell? Ja, das Problem ist eben, ich bin innen, ich bin viel schneller als Vettel. Ich konnte locker durchgehen. Und der hat einfach langsam zugetan und der hat es mich langsam weggetragen. Weißt du, so richtig Ja, fein. ich habe es schön beobachten. Es ist aber lustig, ich habe genau das Gegenteil gehabt mit dem Russell. Ich bin dem ein bisschen leicht als Heck aufgefahren. Oder ein bisschen zu nahe wahrscheinlich für ihn. Und der hat mir gerade Platz gemacht. Lol. Hast du das mit Absicht gemacht? Ja, also ich habe einfach aufgegeben. Was wollte ich noch? Ja, Das bringt jetzt logisch. nicht, weißt du? Ich kann, Runde kann man 11 das so haben wir sparen. Bei mir hatte ich noch voll die Pace gehabt zum Vorfahren. Dann. In der Kurve, ich war so hure schnell gewesen. Was hast du gemacht? Ja, es ist genau das Gleiche wieder, dass einfach die KI die ganze Zeit muss kämpfen um jeden Preis seine scheiß Linie muss behalten, wo sie 10'000 km/h langsamer sind. Ja, es ist einfach... Ja. Was für ein Pech, Alter. Und nachher Restart, Vettel lässt mir keinen Platz und bin weg. Ich habe so eine gute Pace gehabt, Mann. Ich weiß einfach nicht, weißt du, das Ding ist so ein bisschen... Du versuchst weniger aggressiv zu fahren, dass nicht so Crashes passieren, aber es passieren genau gleich so Crashes. Also irgendwie... Was hat der Oda dort gemacht? Oder der Gasly? Der ist einfach so weit draussen gestanden. Der ist einfach off-track dort gestanden. Motorschaden. Hoffentlich. Ja, Das wenig ja. Sprit nachher gerade disqualifiziert. Ah Mann, es ist einfach bitter. So Zeug regt mich einfach so auf in diesem Game, ey. Ja. Hä? What the fuck? Er sagt so, ja, es sind neue Teile reingekommen fürs Auto. So ein Bullshit, das ist gar nicht reingekommen. Wie haben Mach. einfach beide meine Motoren-Upgrades verkackt? Okay, gut, können wir weitermachen. Ja, das ist mir aufgefallen. In der Karriere mache ich nämlich keine Upgrades mehr, weil Red Bull schon zu overpowered ist. Und
sagt er aber noch die ganze Zeit. Ich mache noch Bremsen, glaube ich. Dann kann ich ein bisschen später bremsen, das bringt es einem so recht. Machen wir weiter da. Und dann ist eigentlich das nächste Rennen Monza. Juhu. Ja, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen von dieser Folge F1 2021 in der Coop-Season. Ja, recht bitter gewesen. Hoffen wir mal, dass es dann für uns beide in Monza besser läuft. Aber ich denke zwar mit Renault werde ich ein Problem haben, weil ich werde wirklich untergehen, motortechnisch. Aber ja, mal schauen, was möglich ist. Ja, du hast mehr Motorleistung. Ich kann mir gut vorstellen, dass du besser performen in Monza sein. Aber ja. Ja, ich weiß nicht. Bei Monza bin ich IFS 2021 immer hure kritisch. Also ehrlich gesagt das Gefühl, dass bei mir nochmal das DNF droht. Aber schauen wir mal, wie es läuft. Positiv gestimmter Typ. Ja, also wir werden es sehen in der nächsten Folge. Wenn es euch gefallen würde, wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen. Und tschüss, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Monza. Und bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Coop-Season. Wir haben das nächste Kapitel vor uns, oder die nächste Strecke vor uns. Wir gehen nach Monza. Und ja, falls ihr... Wann habe ich gewechselt? In Spa habe ich schon gewechselt. Da bin ich schon bei Alpine gewesen. Also falls ihr es noch nicht mitbekommen habt, ich fahre jetzt nicht mehr für Alfa Romeo, ich fahre jetzt für Alpine. Ich habe ein gutes Angebot bekommen, das ich eigentlich nicht ausschlagen konnte. Nein, wir haben dich nicht wollen. Ja. Und ja, ich sehe gerade, ich muss auch schnell meine Game-Aufnahme wechseln, weil ich bin noch in der normalen Talk-Aufnahme gewesen, aber ist nicht so schlimm. Ja, ich habe gewechselt noch, also schon in Spa. Das habt ihr vielleicht gesehen, falls nicht, schaut unbedingt noch die letzte Folge. Und ja, jetzt geht es nach Monza. Ich denke aber, da wird wahrscheinlich der Gau schon ein bisschen von Vorteil sein, oder im Vorteil sein, besser gesagt, weil der Ferrari ist ein bisschen schneller, was motortechnisch anbelangt, also der Motorleistung anbelangt, als der Alpine. Dafür tönt er nicht so gut, das ist auch das Problem. Ja, gut, aber wegen dem jetzt Performance schlechter ist. Nein. Aber der Alpine ist ein bisschen windschnittiger. Also vielleicht bin ich nicht so ein Klotz im Wind wie der Alpha. Darum, wir schauen einfach mal, was passiert. Ich würde sagen, wir legen gerade los. Hoffen wir einfach auf keinen Regen. Bitte nicht. Das wäre Katastrophe. Ja, kein Bock auf Regen. Ich kann nicht. Ja, let's go! Gut, let's go! So, herzlich willkommen. Wir gehen jetzt gerade direkt ins Qualifying rein. Beziehungsweise wir hocken schon in den Boxen innen. Das Training ist, muss ich ganz ehrlich sagen, bei mir so lala gewesen. Beim Gabo war es schon ein bisschen erfolgreicher gewesen. Ich habe wirklich ein bisschen Probleme mit der Traktion, vor allem aus den Kurven raus. Da hatte ich recht viel Wheelspin. Ich fahre zwar wirklich ein gutes Setup, muss ich sagen. Also eigentlich an und für sich wäre es nicht schlecht. Aber keine Ahnung. Also ich bin ja schon am Ende vom Qualifying, vom Training, bin ich die Wand noch reingerasselt. Und schön, ja. Schön zum Abschluss noch. Sozusagen. Ja, es sind glaube ich irgendwie noch so 2 Minuten auf der Uhr oder so. Also tragisch eigentlich nicht, aber gleich. Keine Ahnung, wie das Rennen wird. Ich habe schon gesagt, oder schon, ich glaube, in der letzten Folge schon erwähnt, dass es wahrscheinlich schwierig wird werden in Monza für mich, weil Monza auch nicht so meine Strecke ist. Aber ja, mal gucken. Im Gabo war es erfolgreicher gewesen. Der ist sehr schnell gewesen. Auf P3 oder 4 bin ich schlussendlich gelandet. Und hätte ich nicht nur Low Fuel Mode gehabt, dann wäre ich sogar P1 gewesen. Aber jetzt merke ich, dass ich mir Vögel fahre, weil jetzt habe ich meine 350 nicht mehr erreicht, nur noch 340. Ich bin nie über 340 gekommen. Dann bist du ziemlich stabil. Ja, also motortechnisch habe ich noch vorher geschaut. Ich bin schon langsamer eigentlich als der Gabo. Aber mein Auto ist halt wirklich windschnittiger eigentlich. Mal schauen, was jetzt so rauskommt. Okay, das war eine ziemlich stabile Lap gerade. Jetzt bin ich mal sehr gespannt. P2. Ist wahrscheinlich noch niemand gross gefahren. Aber ja, es ist natürlich noch kein Sau gefahren, das ist schon so.
Oh, und ich bin wieder zu früh aufs Gas. Ich finde es einfach krass, wie schlimm, dass mein Motor schon wieder durch ist. Hast schon wieder 50% auf fast allen Teilen. Ja, mal zuschauen in dem Fall. Valtteri Bottas. Ah, jetzt wäre der Windschatten noch nice gewesen hier. Mm. P6. Ja, heißt 21,3. Das ist... Ist auch schon mal schneller gewesen, als da, wo ich im Training gefahren bin. Aber Ja, ich habe ersten Sektor habe ich recht viel Zeit liegen lassen, die Schikane. Ich muss mal versuchen. Ah, ja. Das war wieder der Curb gewesen. Aber lebst du noch? Ja, ja. Ich fahre jetzt so schnell rückwärts auf den Straight da. Weil ich mich so gedreht habe und einfach noch Schwung habe. Sali! Wenn ich jetzt gerade aufgehört hätte, die Ghosten, weißt du? Für mich hat es im Fall kurz im Moment so ausgesehen, ich habe verdammt Schiss gehabt. Jetzt gebe ich ihm Kimi-Windschatten. Ja, Mann, ich muss ihm helfen, Mann. Nein! Nein! Ich habe Benzin mehr! Nein, ich habe Purple gehabt! Und ich bin geflogen. Also, wir haben Valtteri Bottas mit der Pole Position. Der einzige, der unter einer 1,20 gefahren ist, dann Hamilton. Der Ham. Und für Step auf P4. Norris auf P3 ist natürlich sehr stark. Ricciardo wieder am Hinten nachhinken. Ferraris dort, wo sie immer sind, ja. Und ab da, ab P12 geht die Teils 21er rein. Wenn wir den Kasel. Bin ich blind? Ah, da. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Verstappen, Sergio Perez, and Leclerc, Sainz, Ricciardo, Gasly, and Shepard, Fernando Alonso, Tsunoda, Sebastian Vettel, the real deal, Raikkonen, Russell, Mick Schumacher, and Nicholas Latifi. Mazepin and Lance Stroll brings the grid to a close. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Okay. Also kannst du sagen, was du willst, aber die Kimi hat von meinem Windschatten profitiert. 100%. So gut, 100%. einfach nicht mehr, ey. Ich weiss jetzt gar nicht. Der will bei mir mit Softs los und nachher auf Hards gehen. No, okay, auf Hards? No. Aber ich starte mit Softs. Ich glaube, vielleicht klopft es oder so und dann kann ich immer noch auf Mediums gehen, wenn ein Safety Car kommt oder so. Mal gucken. Ja, vielleicht vor allem Softs. Vielleicht geht ja dein Motor noch hops oder so. Mal schauen. Oder meine. Das könnte schon sein. Ich bin nicht mehr so gesund dabei. Also, viel Glück. Gleichfalls. Auch schon bessere Starts gehabt. Oh, Alter, ich kriege im 5. Gang oder so einen Wheelspin bekommen. Da ist ein Frontflügel weg, oder nicht? Nein. Aber angefressen ist er sicher. So einen guten Biss hat er sicher daraus rausgenommen. Haben wir da? Er sieht noch gesund aus, ist noch grün. P12, gerade Vettel neben mir, Wheel to Wheel da ein bisschen wieder. Hinter mir Alonso, what? Oh, scheiße, der Curb ist mir gerade ein hoher Fight mit dem Alpha Tauri. Sie sind Anfang Rennen nebeneinander. Immer noch? Wahrscheinlich verarschen. Hey, jetzt drückt er mich. Gut, jetzt hat er den Kürzer gezogen.
Aber die Essens sind nicht mal so langsam. Kann ich mir vorstellen. Ricciardo, was macht denn der da so weit hinten? Was, wo ist der? 11, ist gerade vor mir. Ich überhole Hä? jetzt gerade. Tsunoda Hat er so einen 10. schlechten Start gehabt, oder was? Wahrscheinlich, ja. Ah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Einfach auf dem Rasen habe ich den Tsunoda fast überholt. Wow! Alter, was das für ein Überholmanöver jetzt gewesen wäre. Geht ab. Alter! Geht gut Oh, ab. wir kommen jetzt dritt in die erste Schikane rein. Ricciardo, Tsunoda an die. Ich habe den First Point erbremst. Oh, der Tsunoda! Oh, oh mein Gott! Yes! Oh mein Gott, was das jetzt war, wie geil! Einfach richtig mit Ellbogen um die Kurve herum. Alter! Der hat den Corner Cut gemacht vom feinsten Tsunoda und hat mich noch ausbremst dabei. What? Hä? Keine Strafe, gar nicht. Ey, der ist so rechts über den Curb reingeballert. Boah, gerade Dirty Air am spüren da. Wieso ist der Tsunoda immer so schnell? Ich weiss Die nicht, macht nicht nachher. bei mir in der Singleplayer-Karriere, das ist nicht mal ansatzweise so schnell. Das ist immer Vettel irgendwie ist so langsam. 4 Plätze hinter dem Gasly. Gasly hat bei mir irgendwie schon 10 Wins oder so. Mit Alpha Tauri. Oh, er kommt über DRS, der Ricciardo. Car in front is 1.9. Oh, er hat es versucht. Oh mein Gott, wenn ich ihn nie jetzt zugetan habe. Woo! Wir machen seit Einfach 3 nicht Runden heute. das Gleiche mit dem Gasly. Ich lasse ihn immer auf der Rückstrecke überholen, dass sie DRS bekommen, dass ich wieder zurück überholen kann. Seit 3 Runden das Gleiche. Also, der Ricciardo müsste so viele Reifen verlieren hinter mir. Oh, jetzt wird er wahrscheinlich vom Alonso jetzt angegriffen. Mich kann er nicht holen, weil ich ein bisschen weiter weg. Ich habe zwar, glaube ich, das DRS bekommen. Aber ich bin zu weiter weg. Oh nein, das bin ich weggeleicht. Ah, fuck. Ich bin über den Curb zu aggressiv drüber gefahren. Nein. Bist du jetzt zurück? Hat er das gerade richtig gesehen? Ja, Yellow Flag ausgelöst. Shit. Ah, immer der erste Curb, ich fahre zu direkt drüber und dann, weißt du, hebt es mich wie ab und dann verliere ich die Kontrolle. Ja, voll. Oh mein Gott. Oh, er verbremst sich. Oh! Oh, gell? Hinter mir. Hey, ich hätte den berührt. Okay, the incident Aber nicht wegen mir. Also nicht wegen mir ist Ah. gell. racing speed. Aber ein Hasenstoss. Ja. Nein, der fährt weiter. Aber ich habe gerade eine Warnmeldung bekommen und irgendein Issue. Okay. Ich habe es gerade auch wieder überholt. Das Sainz vor mir ist extrem langsam. Oh That- mein Gott, It's not ein good news, Williams I'm afraid. und ein Seems like an engine issue. Ferrari. Oh, Nein. ja, noch DRS. Von wann ich DRS bekommen? Hast du? Lol. Hä? Okay, ich habe irgendein Engine-Issue, Honey. Oh, und das spüre ich jetzt sogar aus den Kurven raus. Ich habe gar keine Power mehr gehabt. Okay, touch wood. Seems Ja, like the fault has Russell-Position resolved verloren. Gut, Holzanlänge sagt er, sei sich von alleine gelöst. Ja, da hat Problem. es mir eben einmal auch schon gesagt. Und danach ist es plötzlich wieder da gewesen. Boah, das ist jetzt... Es hat knapper gewirkt, als das eigentlich war. Hamilton mit Hearts? Okay. Relativ viel liegend auf Hearts. Ferrari vor mir auch. Go, go, go. Oh, shit, jetzt soll ich boxen. Nein, ist verkackt. Ja, ist nicht so schlimm. Meine Softs sind eigentlich noch nicht so schlimm. After these tyres now, we want to finish the Aber race jetzt habe on ich this gerade- track. Nein. Gasly hat fast eine Sekunde rausgeholt auf mich. Aber vorne ist eine riesige Gruppe. Ja, das hilft mir Mit jetzt Norris und Russell. Russell ist jetzt richtig im Kuchen inne. Ich kann jetzt wegen dem Hamilton mich ein bisschen wegziehen noch. Ist immer so schlecht eigentlich. Vor allem, ich habe die perfekte Distanz. Die Gruppe wird dort alles aufhalten. Ich kann da schön aufhalten zu dieser Gruppe und dann gehen die alle in die Pits. Das ist gerade perfekt für mich, mein Rennen. Ich kann schön mit dem Hamilton mitziehen. Ah, das fühlt sich gut an, wieder ein bisschen Grip zu haben. Holy shit.
Teammates in den Pits? Oh, fucking hell, Alter. Und jetzt komme ich auch gerade rein. Oh, Mann. Ja, die werden safe nicht ready sein für dich. Oh mein Gott, das ist perfekt gewesen, wie ich in die Pits reingefahren bin. Wo ist er? Ah, jetzt ist er gerade rausgefahren. Oh. Ja, ich musste warten ein bisschen. Also nicht fest, nur leicht, 3 Sekunden. Oh. Schade. Ah? Oh mein Gott, aber Vielleicht Alonso muss hat er auch recht beschleunigen. kassiert. Jawoll! Ah, der Gasly ist schon wieder geholt. Oh. Die sind aber immer noch Side by Side. Alter, der Russell hat mich in den Pits überholt. Also, Pit Exit. Ich hatte Ghost und er ist durch mich durchgefahren. Ah, das ist nervig, so Zeugs. Na gut, verlierst aber nicht so viel, ist ja der Russell, den holst du wieder. Noch nicht so einen geilen Grip getroffen. Yellow flag. Oh, geil. Gelbe Flagge. Irgendetwas vor mir. Someone's come off ahead of you. Gasly überholt einfach mal gemütlich in der gelben Flagge. Was soll das? Ja, KI kann das. Ist mir Wer egal. ist Kannst du nicht sagen. Ah, es? irgendein Der Red ist schon Bull. ein McLaren. Oh, nicht? Nein, Nein. ein Red Bull. Okay, ja. clear. Perez. Perez. Perez ist out of the race. Und ich gehe jetzt mal hier gemütlich am Russell vorbei. Yellow flag. Das spielt mir natürlich sehr gut in die Hand. Du Hund. Wäre einfach Oh, Russell hat sich gedreht! Aber wehe, wegen mir. Wenn jetzt wieder kommt, wegen mir. Incident on track, but officials aren't looking to Scheint nicht so sein. right now. Just be Nein, ich habe bis jetzt noch nicht bekommen als Strafe oder eine Verwarnung oder so. okay, clear. Russell fährt auch wieder. Ah, ich fände es einfach gut, wenn der Gasly nicht so mit mir würde fighten, weil dann hätten wir nämlich auch eine realistische Chance, zu den Ferraris vorzuziehen. Der wird jetzt auch nicht viel Pace rausholen. Nein, Gasly, Mann. Bist du sicher oder bist du selber schuld wieder? Nein, er ist vor mich hingefahren und hat schon direkt auf Abbremsen. Ah, ist Frontflügel Damage, oder? Ja, voll. Ah, bitter. Ja, es ist Runde 12. Ja, Das ist würde nicht ich so, fertig fahren. nicht so schlimm. Defend doch nicht so! Jetzt habe ich mich noch verbremst, weil er mich so abgelenkt hat. Ist egal, da bleibe ich da vorne. Ist mir scheißegal. Der verdammte Vollidiot, ehrlich. Das verstehe ich nicht, wieso dass sie das machen, die KI. Oder reinfahren, nachher voll Ja, abbremsen. weil ich ha mich nicht bewegt. Ich bin geblieben, wo ich geblieben bin. Habe meine Linie gefahren. Okay. Es ist gut, wenn niemand noch Zeit auffallen zu einem. Auf der Geraden. Aber jetzt warten wir davon. Holy shit. Okay, we're reaching a danger point with the Oh wear mein on Gott, the okay, das hätte jetzt fast MGU-H. böse enden. Overheating the engine will exacerbate the issue, so keep the temps under Die Motoren control. schon durch. Ja, sie alle auf den Stroll auf, aber ganz wenig nur. Ja, ich habe Glück, dass der Ricky Doodoo so weit von mir entfernt ist. Nein! Gib Gas, du kleine Gurke! Los! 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 Nein! Nein! Aber ist schon der 8. Nein, es ist noch P8. Oh mein Gott. Oh, ich weiß nicht, wie das noch P8 geworden ist. Also rein von meiner Perspektive aus hat das locker ausgesehen, dass der Danny schneller über die Ziellinie ist. Oh, Halleluja. P8. Wäre der Perez nicht rausgefallen, dann wäre das P9 gewesen. So, also, dann kommen jetzt noch ein bisschen Ressourcenpunkte, beziehungsweise ich schaue jetzt mal schnell kurz da, was haben wir da. Also unser Motor noch bei Alpine ist noch wirklich top in Schuss eigentlich, das ist schon mal gut. Jetzt ist so meine Frage, was ich soll pushen. Ich glaube, so motortechnisch, da habe ich zwar schon ein Update am Laufen. Schau, ich habe doch irgendetwas gehabt, was 60% drauf hatte. Das ist das gewesen. Aber es ist schon so, dass halt einfach bei uns, oh mein Gott, Motor, du bist schneller als Ferrari motortechnisch, aber nur leicht, nicht viel, aber ein bisschen. Das ist da, wo ich mich jetzt darauf fokussiere. Kann ich da nicht noch irgendetwas machen? Geil. Kann ich nichts mehr machen? 95 Credits habe ich noch, auch viel machen. Ich habe 925 und kann nichts mehr machen, weil alles zu teuer ist. Alter, ich kann nicht einmal Dings machen, ich kann nicht mal Zuverlässigkeit verändern. Hast du keine 500er, 600er, gar nicht? Nein, alles über 1000 Fuck. oder 900 Dinge, etwas, was einfach zu hoch ist gerade.
Ich muss so schnell vorgehen, bis ich Weekly Resources bekomme. Was ich will sagen, ich glaube, Jeddah, ich weiß nicht, wie KI wird fahren mit 95, ich glaube, die wird richtig eskalieren. Ja, also dort halten wir einfach zurück. Logisch ist ein Motorupdate fehlgeschlagen, es sind so Bastarden, Mann. Gerade ein riesen Motor. Alter, ich habe den schlechtesten Motor von allen. Sehe ich jetzt gerade. Williams ist vor mir, da kommt Alpha Tauri. Haas hat ein riesen Update am Motor rausgehauen. Hä? Du bist das zweitstärkste Team mit dem Motor. Also es kommt jetzt Russland, dann kommt Singapur, USA, Mexiko, Brasilien und dann noch Saudi-Arabien am Schluss. Ja, also sind wir mal gespannt. Krass, Mercedes hat auch recht davon gezogen. McLaren und Ferrari sind auch ein bisschen am Paddeln. Momentan ist Ferrari ist ein bisschen stärker noch. Und dann komme ich ja im Alpine. Aber wir sind gleich langsam als Alpha Tauri. What the fuck? Das macht eigentlich so keinen Sinn. Alpha Tauri ist irgendwie... Ich weiß auch nicht. Gekauft. Die haben sich hineingekauft, dass sie besser sind. Ist irgendwie, ich weiß nicht. Ja, ich weiß es auch nicht. Ja, aber jedenfalls wäre es das gewesen mit dieser Folge aus Monza. Und das nächste Rennen ist aber, wie gesagt, in Russland, in Sochi. Und falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen. Sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, in Sochi wieder. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Tschüss! Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2021 Club-Serie hier auf dem Castlesin Channel. Wir sind mittlerweile bereits schon in Sochi angelangt, Runde 11 von 16. Es geht immer bei mir vorwärts. Monza für mich wieder ein gutes Rennen gewesen. Ich habe mit P8 mal wieder ein paar Punkte einholen, was sehr nice war. Und ja, beim Castle hat es, was jetzt gegeben? Einen Spin hat es gegeben, glaube ich. Ja. Ich schaue so schnell meine Cam einfach gerade aus, Mann. Nein, also für die es gesehen haben, aber ich würde es euch wirklich empfehlen, schaut gerne noch die alte Folge an. Ja, also leider bin ich dort eigentlich schon von der Körper gekommen, es hat mich ein bisschen weggetragen, was halt sehr viel Zeit gekostet hat. Dementsprechend weiterhin der Platziert, ich glaube es auf P14 oder 13, nein 14 das Rennen beendet. Ja, mal schauen, was jetzt in Sochi möglich ist. Sollte die eigentlich in meinem Auto ein bisschen besser liegen als Monza, weil der Renault, bzw. Alpine, ist ja nicht gerade so ein Performance-Motor verbaut. Also ist wirklich eigentlich mehr so Antrieb-Chassis, wo eigentlich etwas geht. Ja, wir schauen mal, was passiert. Wir sind gespannt. Sochi wird wahrscheinlich vielleicht sogar ein gutes Rennen. Hoffen wir einfach, dass es nicht regnen. Ja, stimmt. In Sochi habe ich in letzter Zeit immer Regenrennen gehabt. Ich habe noch. Oh Mann. Also, wie gesagt, es geht wieder im Qualifying. Let's go! Let's go! Herzlich willkommen zurück im Qualifying. Ihr seht, wir sind mal noch nicht ganz im Qualifying drin. Aus welchem Grund? Relativ simpel. Training ist gut gelaufen, aber wie immer, wie jedes Mal, will sich mein Motor verabschieden. Und zwar bin ich bei der Control Electronics bereits schon wieder bei 71. Er sagt, also gut, machen wir unsere Auto rein. Die sind alle bei 76, 82%. Also gibt es für mich definitiv schon mal eine Rückversetzungsstrafe, ohne Diskussion. Und zwar, wie sieht es aus? Grid. 10 Plätze, glaube ich. Das geht entweder 5 oder 10 Plätze. Also das heisst, ich tue jetzt nur Control Electronics wechseln, obwohl mein Energy Store auch schon bei 60% ist. Und da ICE ist auch schon bei 49%. Also ja, im schlimmsten Fall tut es da halt einfach nochmal den ganzen Motor wechseln. Aber unsere Pace bei beiden sieht relativ stark aus. Also, ich bin P1 gefahren, Castle ist P10 gefahren, hat aber auch locker, ich sage, eine Top 5 Zeit rausholen. Es könnte spannend werden. Ich bin 1,32,2 gefahren. Was hast du gefahren? 1,31,4? Holy shit. Irgend so etwas, ja. Jetzt holen sie raus, ja. There's only one lap of fuel remaining. So, jetzt komme ich auf meine Hotlap. Nein, ich glaube, ich bin nicht mehr so schlecht gewesen, eigentlich.
könnte ein bisschen später bremsen hier und da. Ja, mit der 32 bist du sicher schon mal gut bedient. Ja, mir ist einfach wichtig, was Alonso macht. An dem muss ich mich messen. Und Stroll ist eigentlich so mein Rival, aber... Alonso ist jetzt auf einer Fast Slap, glaube ich. Der ist, glaube ich, gerade vor dir. Wenn du jetzt gerade im Omega gewesen bist. Ja. Aber der erste Corner richtig ranzig noch. Trotzdem erste schnellste Sektor. Schnellste erste Sektor, so. Der Weg um. Boah, Alonso ist verdammt langsam. Ja, das ist gut. Ah ja, mich gespinnt. Also Gasly ist mal hinter mir, das ist schon mal gut, weil AlphaTauri ist so eigentlich die müsste Konkurrenz sein. Ja. 1,31,3, Kollege. What the fuck, Alter. Einfach mal schneller als der Hamilton. Oh, Purple. Sektor 2. Nice. Ah, scheiße und verschenkt. Letzter Sektor. Komm in die Box. Ich habe jetzt eigentlich das ganze Feld abgewartet. Oh, Wand geküsst. Nein. Frontflügel weg. Oh Schade. Mann! Es wäre immer so stark. Es wäre wirklich immer so stark. Ich bin jetzt wieder 2 Zettel schneller gewesen. Ich habe schon Stau bei Pit gesehen. Was ist da los? Ah ja, das kannst ist du vorbei. mal nicht fahren? Ah. Nein, ich muss Frontflügel wechseln, weißt du? It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Perez, Charles Leclerc, Shepard. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Norris, Sainz, Ricciardo, and Pierre Gasly. Fernando Alonso, the captain, Sebastian Vettel, and Tsunoda. Raikkonen, Stroll, George Russell, and Nikita Mazepin. Mick Schumacher and Nicholas Latifi. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Hast du die Startaufstellung auch angeschaut? The Captain. Ja, 6 Mal geändert. The Captain. Captain. Ich habe schon vom Sockeli gekommen, muss ich sagen. Alter. Ja, jetzt kann ich ja mit Mediums starten. Das ist ja nicht mal so schlecht eigentlich. Ich kann es aber nicht ändern. Und weil er will, dass ich mit Mediums starte und nachher auf Hards gehe. What the fuck? Sie will einfach wie so einen komplett zerstören, weißt du? Das ist wirklich so, nein. Ich gehe die letzten 5 Runden gehe ich auf Softs. Oder 6 Runden. Ich mache 6-7. Das Ding ist, bei diesen 25% Rennen macht es leider, es macht wie zu wenig grossen Unterschied. Ja, man, du kannst halt am Schluss bist halt schon schnell mit Softs, musst du schon sagen. Ja, das auf jeden Fall. Frische Und Softs. in Russland lohnt sich schon, das einmal zu switchen. Ja. Gut. Oh ja, gut, stark gehabt. Wow, ich auch. Oh mein Gott, was habe ich für einen Bomben-Stark gehabt? Lovely. Gerade direkt hinter dem Sainz. Hauptsache mir konnte er schon sagen, wegen dem Motor. Oh mein Gott, Perez hat sich Oh rausgedreht. mein Gott, Perez. Der ist in der Wand. Oh, Safety Car. Safe. Alter, jetzt haben gerade wieder 2 Plätze verloren. Oh mein Gott.
Ich bin einfach auf Platz 4. Ja, er macht weiter. Ich bin einfach auf P4. Aber Alter! Frontflug wird safe weg, gehst gerade aus die Bande rein. Ja, das vielleicht. Alter, what the fuck? Ich bin auf P9 vorgefahren. Haha, mit Mediums. Ich bin auf P4. Wow, was? Oh, stimmt, du hast ja Mediums drauf. Wenn ich es halten kann, wird das brutal werden. Ja, same. Also, Sainz mag ich jetzt gerade noch so. Gerade nachher, aber am Start ist ja KI immer ein bisschen langsamer. Aber. Wenn ich kann mithalten mit der vorderen Gruppe. Schisch! Okay. Ich habe einfach mehr Speed als der Verstappen auf der Geraden. Ja, Honda-Motor ist ja nichts. Stimmt nur schön. Oh mein Gott, Fast ich weggereiht. muss so vorsichtig in die Kurve hineinlenken, weil ich einfach Schiss habe, es treibt mich weg mit den Mediums. Ja, also ich spüre gerade das Dirty Air, muss ich ganz ehrlich sagen. Das Problem ist, dass der Verstappen eben auch DRS hat bei mir, wegen dem komme ich nicht recht dazu zu überholen. Jetzt, vielleicht Sainz. Sainz geht der Gasly hat kein DRS. Oh, Sainz aussen an Gasly. Ich bleib mal ein bisschen zurück und schau nur zu. Wheel to Wheel. Oh, Gasly fightet das. Oh, jetzt einfach nicht Frontflügel kaputt fahren, bitte da. Oh mein Gott, Gasly hat verdammt verteidigt, hat Sainz hinter sich behalten. Ja, jetzt müssen wir mal im Sainz so ein bisschen andeutet, haben wir gesagt, so, hey Kollege. Sally, komm da. Achtung. Es wäre mal nice, wenn du ein bisschen verziehen. Oh, ich glaube, Mercedes-Boys können das dann auch fighten. Das wäre natürlich genial. Jetzt kommt noch schönes Wetter. Ja. Gefällt mir. Oh, ja, der Sainz berührt mit Will. Oh mein Gott. Oh. Wow. Alter, dass so jetzt der Frontflügel noch dran geblieben ist. Holy fucking crap, Alter, Mann. Draussen der Bottas vielleicht jetzt. Ja, Mercedes-Boys am Fighten. Bottas zieht raus. Side by side in die Omega-Kurve. Verstappen ist auch schon wieder am Arsch Sainz jetzt. probiert jetzt wieder am Gasly innen. Vor mir ist ein Fight um den ersten Platz. Und Sainz ist vorbei am Gasly. Oh, aber Gasly sticht innen der Omega wieder vorbei. What? Mercedes sind hure langsam. What? Der Gasly, Alter. Oh, Sainz, nächste Kurve. Nein, mein Frontflügel. Nein. Nein, ist er weg. Alter, Gasly, yay. Oh Mann. Oh mein Gott, das ist meine Chance. Drück mich nicht an die Wand, Ja, jetzt ist er komplett weg. Ricciardo hat mir abgefahren. Oh mein Gott, ich bin P3. Ich bin P3. There's been an incident on track. Ah, Ja, Incident on Track. Push for a safety car right now. Just be careful. Gasly Oh mein hat Gott, so oh mein langsam Gott. rausbeschleunigt dort, dass ich nicht machen konnte. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jawohl. Fahr. Bam. Abschalten, verteidigen. Aran raus. Perez ist Perez ist 10. Gabriel P1, let's go. Ich habe gerade den Perez ohne Frontflügel wieder überholt. There's been Alter Mann, es ist so zum Kotzen. Der Gasly und der Sainz hatten so ein Battle gehabt. Ich bin dann einfach hinten nachgefahren und weil aus der Kurve raus der Gasly ein bisschen zurückgesteckt hat, bin ich ihm hineingefahren, weil ich so nahe war an ihm. Alter, mein Puls ist auf 180 gefahren. Ich habe mich nicht haben. Ich bin auf P1, Alter. Ich bin fucking P1. Ah Mann, es ist zum Kotzen, Das Mann. ist Ich bin kurz vor wirklich einfach am überlegen, ob ich retire, Mann. Es schießt mich komm so jetzt. an, Mann. Ganz Alter, ehrlich, ich hatte das Rennen läuft so ein jetzt noch, gutes gibt's noch Rennen safe. gehabt, Mann. Ich konnte meine Strategie hätte ich so geil können ausfahren. Und dann kommt es einfach wieder so weit, dass du einfach KI wieder muss denken, so, ja, ich lupfe jetzt zurück und ich fahre am Handy rein. Es ist so mühsam, das Scheiß-Game am Anfang. go now. Ja, wirklich, so Zeug ist eklig. Wirst du noch bei der Monza-Folge gesehen, Alter, was der Gasly abgezogen hat bei mir, ist so nervig gewesen. Ich habe noch ein paar Mal angeschaut wieder. Exit. Das ist so mühsam. Nein! Was? Wieso? Jetzt bin ich hinter Ferrari, Red Bull und Mercedes gedroppt. In den Pits. Jetzt habe ich warten. Up to speed now. Let's get Nein! into those tires. Jetzt habe ich 3 Plätze verloren. Wolltest du mich Ah, verarschen? ich bin mir und Frontflügel weg. Strategy is a Fuck, little Alter, Mann. Nein. Jetzt kommt VSC.
Willst du mich eigentlich verarschen? Nein, Safety Car kommt. Safety, willst du mich eigentlich nüsseln? So geil. Ah, Das ist gut für mich. Jetzt kann ich einfach in die Box und nochmal einen Frontflügel laden. Nein. Aber dann ich glaube, da gehe ich auch nochmal in die Box und mache mir Softs drauf. Ich habe nämlich nochmal ein Set. Oh Vielleicht mein wird's Gott, für das war los gewesen. Alter, willst du mich verarschen? Wird mir jetzt wirklich der Renzi geklaut? Ja, sorry, die Safety Car Phase ist jetzt von mir ausgelöst worden. Ja, fick dich. Ich habe in der Karriere habe ich eben schon Sochi verloren wegen einer Safety Car, wo ich mit dem Verstappen zusammen ausgelöst habe und er das Rennen gewonnen, weil es eine Safety Car gegeben hat. Obwohl ich ihm den Frontflug abgeholt Oh, ich komm vor Hamilton raus. Weißt du, Hamilton ist überhaupt? Oder Bottas? Ich wäre erst. Ja, das interessiert mich nicht. Wer ist jetzt erst? Jetzt Hamilton. Aus der Box wieder raus. Ich bin erst jetzt. Oh, die haben gestanden. Jetzt kann ich aufhören. Wow, ich fliege ab! Ich bin weg. Are you alright? Engine off. Du hast ihn im engine Griff? Bist du retired? What the fuck, was ist das gerade gewesen? Bist du Alter, retired? ich bin so etwas von in die Wand reingedonnert. Ich bin über einen Curb reingefahren und der Sieg hat mit die Luft aufgeschossen. Ich bin wirklich geflogen. What the fuck? Hey, das ist jetzt das wieder gewesen. Oh, kannst du Alter, rumgehen? ich habe nur einen Himmel gesehen im Fall. What the hell? Ich meinte, es geht eben nicht, aber... So, let's go. Okay, let's go. Mal schauen, ob wir es neue Punkte schaffen. Ohne Frontflügel zu verlieren. Ja, also da so Schumacher, Russell und so. Oh, wie ein Coverhead, ey. Das ist eben das, man. Die verteidigen viel zu streng. Das ist nicht denen ihr Rennen. Überhaupt nicht. Ja, das ist egal. Kämpfen um jeden Punkt, Ja. was es bei P18 gibt. Was für Punkte? Ich fahre so vorsichtig mit der KI. Corner Cut. Ja, ich habe einfach Schiss. Genau wegen dem. Ja, Genau also, wegen dem. ja, aber wie du jetzt in die Kurve hineingegangen bist, Ja. recht hat's gedreht. Das ist einfach, Holy so shit. so nehme ich den Corner normalerweise, Alter. Hätte ich nicht Ja, aber erwartet, wenn dass... einer vor dir ist, kannst du dich nicht so fahren. Du musst Ja. rechnen, dass er auch reinzieht. Das ist genau das gleiche wie in Belgien. Ja, das Das ist war dreimal dein Fehler gewesen. absolut. Okay, we're monitoring somewhere on the ice. Alter, ich bin so Alter, das pissed. ist nicht der Leib- Ich bin so pissed, Mann. Wegen dem mache ich jetzt so Scheiß. Das ist wieder Ferrari Aber- Motor im Rücken. Mazepin ersetzen. Hey, wenn ich aus wäre, ich würde zu Williams gehen. Einfach wegen dem Motor. Alter, wie du reinstichst, holy shit. Ja, ist mir scheißegal, Alter. Ich bin hure pissed jetzt. Ich versuche jetzt alles, was ich Da kann. P17. Jetzt spinnst du dich noch und dann bist du wieder 18. Ja, genau. Richtig aggressiv jetzt. Da geht der nächste Halle. Fuck off. Oh. Ich glaube, das hat ihm seinen Frontflügel gekostet. Oh, der Brother nimmt auch noch mit. Ja, This sicher. is your final lap of the race. Mazepin. Mazepin. Ja, geht holen. Ja, der längert nicht. Oder? Das wäre ein bisschen too much gewesen, glaube ich. Also ein 110 KI hätte ich es wahrscheinlich gemacht. Ja. Die hat dann einfach reingestochen. Same Energy. Same Energy. Ah, schau jetzt, P15, vielleicht schaffst du es gleich noch einen Punkt rein. Perez ist P10, für Spaß. Ja. Oh mein Gott. Jetzt wird So bin ich auch über den hure Curve, aber ich bin geflogen. Ja, ist aber auch ein bisschen mehr Speed drauf gehabt. Das ist doch ein Witz. Nein, Alter, und ein Safety Car mit Delta. Und der Bottas Nein. gewinnt trotzdem. Wie hat er trotzdem gewonnen? Das kann nicht sein. Na gut, Hamilton war eigentlich vor ihm. Traditions. Traditions. Er hat auch wieder in Russland, Sochi gewonnen, dann gewinnt er immer. Ah, komm, abfahren, Mann. Das ist so geklaut worden, das Rennen. Ja gut, dann würde ich mal sagen, mache ich halt mal die Abmoderation. Ich kann eh nicht mehr machen. Du kannst ja dann schon die Entwicklungen... Ich bin wieder am Manager. willst du schon die Entwicklungen machen, oder? Nein, ich mach ab, ich habe keinen Bock mehr. Okay, gut. Ja, also dann würde ich mal sagen, wenn wir beide keinen Bock mehr haben, sehen wir uns einfach in der
nächsten Folge wieder von F1 2021. Das nächste Rennen ist in Singapur. Und, ja, mal schauen, was dort so geht. Also ich bin die Strecke voll gefühlt noch nie gefahren in dem Game. Vielleicht, wenn es hochkommt, etwa 5 Mal. Ja, wird sicher lustig und spannend werden, was dort so geht. Lustig. Und falls euch gefallen hat, was wir jetzt da abgeliefert haben, dann bewertet doch gerne das Video, lasst ein Abo da, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und teilt auch sehr gerne das Video. Und ja, dann sehen wir uns, wie gesagt, wieder in Singapur. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, ein schönes Tag noch und ciao! Und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Koop-Season mit dem Gabu bei Alfa Romeo und ich bei Alpine. Wir haben ja das letzte Rennen, wo haben wir das gehabt? Es ist schon ein Weile her, wo wir das letzte Mal aufgenommen haben. Rassia. Wo haben wir gehabt? Rassia, Jobane Brodblet, oder? Ah, in Russland, ja voll, hä? Jetzt Ganz du genau. laberst irgendwie etwas auf Japanisch da. Ah ja, stimmt, Russland sind wir gewesen, genau wo ich über den Curb reingebrettert bin und diese Flugstunden gebucht habe, genau. Und Ja, ne, Nein. der Win hat er ja nicht klar, ich bin rausgeflogen, aber ich hatte den versaut. Plus bist du dann nachher auch noch DNF gegangen, oder nicht? Nein. Bist du fertig gefahren? Ich habe einen halbherzigen Recovery Drive zu aggressiv auf P15 gemacht. Ah, ja, stimmt. Ja, eben, es ist schon ein Weile her. Die Folge zwar ist gerade irgendwie von einer Woche geschnitten, aber gleich schon wieder vergessen. Alzheimer gekickt. Und ja, jetzt gehen wir ab nach Singapur. Eine weitere gute Strecke im Kalender. Ich glaube, eine 5 Minuten Folge. ja, also erwartet, dass die Folge lang wird. Aber ich kann mir gut vorstellen, dass wir da, ja, mal schauen. Singapur ist gar nicht meine Strecke. Ich glaube, Singapur ist neben China wahrscheinlich die Strecke, die ich am wenigsten gefahren bin. Ich bin, glaube sogar noch mehr Sanford gefahren und finde die schon nicht geil. Das kommt gut. Mal schauen. Wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Wir fahren wie immer das Training. Wir sehen uns später wieder. Let's go! So, herzlich willkommen zurück. Wir sind im Qualifying. Wir haben das Training, ja... Wir haben teilgenommen, sagen wir es mal so. 1-2 Runden. Und dann bin ich in die Wand reingefahren, wieder mal einmal mehr. Und der Gabu hat dann einfach retired, weil er keinen Bock mehr hatte. Ja. Also, es ist halt eben Singapur. Und wir haben zwar, also ich muss sagen, ich bin nicht unzufrieden mit meinem Setup, aber also meine Pace ist jenseits von gut und böse. Du bist gerade immerhin auf P10 gefahren, glaube ich, aber wir haben halt, wir sind nicht das Ganze fertig gefahren, nicht? Nein, also ich glaube nicht mal ansatzweise. Ich habe gemerkt, ich habe mich nicht mal in der Top 20 gesehen. Top 20. Top 20, ja. In der Top 16. Oder was ist so das, was du siehst? Ich glaube, bis P16 oder so siehst. Warum man sich das überlegt, das ist Ja, dort war ja früher noch eine Schikane drin gewesen. verbremst. Alter, die Quali-Lab ist mal einfach... Nein, ich sehe die Track Limits, fuck off. Ich kann da Vettel auf seiner Warm-Up-Lab eigentlich schneller sein als ich. Ja, ich bin jetzt einfach im Getriebe rein. Sieht so aus mit... Mein Getriebe ist auf 66%. No! Bro, Aha, okay. warte, das kann ich noch setzen. 1,41 bin ich gefahren, holy shit. Alter, das war eine hure smoothie Runde. Was? P18? Und sie hat sich hure geil angefühlt. Hä? Willkommen beim Alter, Haas Formel 1 Team. Ich bin 2,1 Sekunden schneller als meine vorherige Lap. Aber es ist gut, jetzt habe ich ein bisschen Selbstvertrauen bekommen ins Auto rein. Oder nicht Selbstvertrauen ins Auto rein, so muss ich sagen. Das Ding ist aber noch, Singapur ist so fucking lang. So. Nächste Kurve. 1,37,8. Platz 12, ist okay. Ah, Laptime, oder? Nein. Was? Wolltest du mich verarschen? Oh! Ja, ich gekackt an einer Kante, what? Ich bin an der Band entlang gefahren und dann nachher eingekackt an einer Kante, what? It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Verstappen, Lando Norris, and Ricciardo, Leclerc, Sainz, Fernando Alonso, and Pierre Gasly, Tsunoda, Vettel, Kimi Raikkonen, and Stroll, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi, and Nikita Mazepin, the captain, and Shepard. And now it's time to head down to the track. The Captain and Shepard. Ja, so gut. So gut. Also der Captain, Mann, das ist ein guter Switch gewesen. Also, wieso nehme ich Sprit mehr für 18 Runden? Ja, ich habe 18,2 sogar. Okay, ich stehe auf Mediums und gehe nachher auf Softs in Runde 10. Wegen der Safety Cars. Easy, machen wir das halt mal. verursachen. Ja, ich bleibe auch auf der Straße stehen. Bro, ich bin so dumm. Mit Ich hätte Mediums kein starten, mal schauen, ob das Qualifying gut Lap kommt. sollen fahren. Ja, du hast jetzt einfach deine Reifen angefahren. Ich weiß nicht, was Also, ich überlegt der habe. Gabu hat noch Gearbox gewechselt, darum ist er hinterher gedroppt. Und mein ganzer fucking Motor. Und es ist schon mal ein richtig schlechter Start, aber Ja, ich guter hänge Start. sowieso zurück. Boah. Jesus! Ja, Oh. Jesus Maria, Mutter Gottes. Das ist einfach... Ja, aber, ist nicht passiert, alles gut. Ja, noch nicht. Oh fuck! What? Mazepin hat mir fast den Frontflug abgefahren. Alter, ich bin so vorsichtig. Ich fahre gerade wie Jeddah. Alter, wieso ist das so schnell? Oh ja, Jeddah kommt auch noch. Ja. Ich komme jetzt schon Magenbrennen über. Oh, der Boah, hat mich Alter, fast in die bin Bande ich geschossen. gerannt. Ja, mich auch. Oh, ja, also jetzt hocke ich dir gerade im Heck. Illegal. That move was illegal. Ja, Ich muss dir den Platz zurückgeben. ja, warte, ja, das Problem, mein Auto ist am Arsch. Ja, wie... Komm, fahr! Ja, ich kann nicht Gas geben. Du Wichser! Was soll das? Alter, mein Frontflügel ist am Arsch. Ich Ja, hab gesagt, ich kann nicht meine Gas geben. Mina, no! Alter, was ist jetzt das gewesen, Mann? Ich hab gesagt, Fick dich von ganzem Herzen. Alter, ich hab gesagt, ich kann nicht. Ich so am Stressen, weil du sagst so, Alter, ich überhole mich. Ich gebe Gas und mein Heck kommt instant rumgegangen. Oder ich kann froh sein, kann ich noch fahren, Mann. Und das ist natürlich nur ein VSC. Alter. Also, ich mein Frontflügel. Gott, das Rennen wird nicht lang gehen. Nein. Das kann ich nicht mal Alter. überholen, Mann. Das ist scheiße. Oh mein Gott, ey. Und jetzt habe ich noch 5 Second fucking Pitlane Penalty bekommen. Ich bin auf 58 runter, aha Pitlane Limiter rein da, bin in neutral gewesen, bin ins Eis rein und im Pitlane Limiter ist er trotzdem irgendwie auf 61 gekommen. Ja. Voll Spinüssle. Das Game. Das Game. Alter, jetzt mit Hearts. Ah. Mazepin ist schon noch gut. Ja. Und hat, Jetzt noch, ja, jetzt noch mit Hearts, man. Gar keinen Bock auf die. also, wer holt den Mazepin zuerst? Das ist jetzt die Challenge. Okay, stay clear. Und nicht ich wer mach noch- wer ich mach zuerst noch tun. eins. Dangerous driving if you cross over into the Hä? track. Kann ich nicht sein, dass ich nochmal einen Stop mache mit Hearts? Nein, mit Hearts nicht. Ja, Mediums drauf da. Ich glaube, mit Mediums kannst du schon durch. Ah, bist du mit Softs gestartet? Ja. Ja, voll. Schon? Ja, voll. Der von dort. Mal bin ich mit Soft gestartet. Wegen dem Qualifying. Ah, da ist schon ERS drin. Ja. Oh mein Gott. Oh! That was a big one. Confirm you're Was okay, please. machst du? Alter, du bist in der, du hast einfach übergezogen. Der Corner ist vorbei. Ja, Ich habe dich überholt. Ja, du bist einfach übergezogen und ich bin mit meinem mit dem Vorderrad bin ich auf deiner Höhe gewesen. Wo hast du dort noch Platz gehabt, um mich zu überholen? Alter, du bist auf dem Curb gewesen und hast einfach übergezogen zu mir. Warte, ich mach. Ja, ich auf die Racing Line zurück. Aber was willst du dort links außen überholen? Hey, die Kurve ist schon nach links gegangen. Ja, den ganzen Platz für mich Aber links. nein, die nächste Kurve geht nach rechts. Was willst du links überholen? Wir sind auf der Gerade gewesen, Mann. Ja, auch so mal überholen. Ey, wirklich. Was soll das Aber Scheiß, Mann? Singapur hat jetzt das Beste.
Hey, also sorry, gell, das habe ich wirklich Die Folge besteht einfach aus 2 Crashes, die du verursachst und mich rausschießt. Nice. Ja, immerhin nicht der Tsunoda. Oder der Gasly. Hey, Alter, du bist rechts von mir gewesen. Und du bist auf dem Curb oben gewesen. Und ich bin innen gewesen. Und dann hast du einfach übergezogen nach links, weil ja, logisch, die nächste Kurve geht ja rechts über, das ist mir schon bewusst. Aber ich habe den Move noch nicht gemacht. Du hast einfach übergezogen und ich konnte gar nichts mehr machen. Ja, ich muss das noch auf deine Perspektive schon noch anschauen. Alter Mann, das ist doch einfach... Fick dich. Ja, weißt du, ich kann das Rennen eigentlich auch retiren, es hat keinen Wert. Also, aber sie wird noch aufholen, weißt du? Ja, wie du willst. Dann komme ich durch retiren, Mann, das hat keinen Wert. Das hat wirklich keinen Wert. Lieber machen wir den Doppeldienst, aber das hat keinen Wert. Wenn ich ganz ehrlich habe, wenn das wirklich eine mega kurze Folge wird sein, aber... Scheißegal, Alter, Fick auf Singapur, das nehmen wir. Ja, das nächste Saison nehmen wir sie nicht mehr drin, also wir sind nicht mehr drin, ich weiß nicht. Also... Aber ich habe es wirklich nicht extra gemacht. Du bist rechts von mir, links. Und du hast schon übergezogen einfach. Und das ist schon schnell gegangen. Also ich muss eigentlich die Aufnahme auch anschauen. Wir machen jetzt schnell eine Analyse. Kann ich? Nein, wir können es immer noch. Du kannst ja Replay schauen. Also oder speichern mindestens, ja. Ich tue jetzt einmal schnell kurz das Replay anschauen. Also Lewis Hamilton hat gewonnen vor dem Verstappen. Leclerc dritter, okay. Ich kann es auch nicht anschauen. Standings oder Race Directors. Ja, voll. Okay. Ja, wahrscheinlich, weil wir das Rennen nicht beendet haben. Aber ich finde sie eigentlich noch easy, muss ich sagen. Einfach der erste Sektor ist zum Kotzen. Ja, Mann. Arrow wieder nicht geklappt. Sie haben dort ein paar Dings gemacht. Sind ein paar neue Sausage Curbs rein da, die hure stressen. Schon? Also ich habe das Gefühl, ich bin aber viel mehr über die Zeit drüber gebrettert. Oh je. So, also ja gut, dann würde ich mal sagen, was es war mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Ja, wahrscheinlich eine sehr kurze Folge, aber auch eben solche Rennen soll ich sagen. Ja, ich denke, es war sehr eine unterhaltsame Folge gewesen. Und ich bin jetzt gespannt, wenn ich noch mal das Video anschaue. Ich habe es selber nicht mehr richtig im Kopf, aber ja, wir schauen jetzt mal rein. Falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer fast versprochen, würden wir uns immer über eine Bewertung freuen. So wie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder in den USA. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss. Hallo und herzlich willkommen bei der Koop-Saison hier auf dem Castle Channel. Wir sind mittlerweile bereits bei Runde 13 angelangt, US und Amerika. Wir sind letzte Runde in Singapur gefahren, was natürlich für beide von uns grandios geändert hat. Super Rennen. Und ja, also ich meine, was willst du machen? Ist ein bisschen, ja, ich würde sagen Racing-Incident von meiner Seite her. Boah, ich würde festhalten, dass du schuld warst, nicht ich. Ah, jetzt. Weißt du, bist noch fair, oder? Du bist noch nett. Oh Gott. Oh, so gut. Du hättest halt einfach so in den Rückspiegel schauen. Tote Winkel, Schulterblick, oder? Bist schon. Ich war wie ein linker Räder auf der fucking Curb in einer Linkskurve. Gut. Also, wir gehen weiter nach US und Amerika. Mein Auto ist immer noch drittlangsamst und ich verstehe nicht wieso, obwohl ich die ganze Zeit Upgrades reinfetze und ich habe immer noch einen neuen Motor, den ich bis am Ende der Saison drin haben kann. Ich würde behaupten, that is a deal done. It's my season. Also bei mir noch, so by the way, wegen Motor, ich bin jetzt auch schon kurz reingüchselt. Also bei mir sieht es jetzt eigentlich noch für das Rennen okay aus, aber ich will wahrscheinlich für das nächste Rennen nochmal etwas müssen wechseln, und zwar sicher MGUK und eventuell noch der Turbocharger, und der ist schon Stufe 3, also schon die letzte Stufe eigentlich. Ja, eventuell muss ich da dann mal noch eine Strafe in Kauf nehmen, sicher beim letzten Rennen, aber das wäre ja dann Jeddah, von dem her wäre das nicht so schlimm. Das kommt schon gut. Also, dann würde ich sagen, hoppen wir mal ins Training rein. Wir sehen uns dann wieder im Qualifying. Let's go! Let's go! Powertrain und Durability wird alles zurückgesetzt. Das ist ziemlich scheiße, weil ich am meisten in Powertrain investiert habe. Natürlich. Und ich dort am stärksten war. Bei mir sind es mal 5 Komponenten beim Motor, und Strapaziefähigkeit ist bei mir aber eigentlich nicht so schlecht.
Aber... Da habe ich gar nichts. Okay. Ja, zwar... no parts, okay. Easy, bei mir ist nur ein Motor eigentlich, also ist okay bei mir. Was Durability ist? Das ist nicht... Nein, es ist, also wenn irgendetwas verändert werden muss, habe ich es nicht entwickelt. Boah, was, du Glückspilz. Du Glückspilz. Nein, bei mir ist es wirklich fast... Also Motor ist eigentlich alles, was ich gemacht habe, ist futsch. Scheiße. Kann ich alles nochmal machen. Mann. Oh Mann. Okay, gut. Wir sehen sich im Qualifying. Hallo und herzlich willkommen zurück im Qualifying. Wir haben ein erfolgreiches Training absolviert gerade. Was ist es? P15, 16? Ja, also wir sind 2 Hundertstel voneinander gewesen. Ja. Also wirklich close beieinander, aber ja. Es ist tricky. Bei mir ist es so, ich bin mit dem Setup hure wohl, aber fahre hure langsam. Und bei dir ist es nicht so wohl. Ich fühle mich mit dem und hure Setup langsam. wohl, aber bist schnell. Nein, das ist nicht das, was du gesagt hast vorhin. Nein, keine Ahnung. Also der Karren, den ich habe, fühlt sich einfach extrem understeering an. Also für jede Kurve rutsche ich vorne raus. Ich habe es jetzt noch extra mit dem Gabus im Setup probiert, aber es war auch nicht gerade besser gewesen. Ich fahre jetzt wieder mit dem Setup, das ich vorher hatte. Das Ding ist halt eben, es regnet jetzt im Qualifying. Darum wird es jetzt schwierig werden, wirklich eine gute Referenz zu haben, ob das Setup gut ist oder nicht. Ja, das ist eigentlich richtig beschissen für mich. Oh mein Gott, wie ich den gesaved habe. Boah, die Hairpins in der Bremse. Oh Nein! Nein! Ich bin auf dem Curb weggerutscht. Nein! Immer noch 9 Zettel, what? Kannst du schnell den Mittelsektor gehen? Wow! Zählt die Runde noch? Ja. Okay, Weil ich nicht zu fest beschleunigt habe. zum Glück. 18 du. P14. Yes! Yeah, nice, Alter! Vor dem Reich können, Alter. Gute Runde, Nice. gute Runde, Mann. Das hat Spaß Aber gemacht. dort, ich habe gemerkt, Wow. der Tracklimit, der kickt jetzt. Ja, das ist. Ey. Ich habe gewusst, wenn du aber ab dem Gas drauf gehst, dann tust du das zählen, weil das Gefühl hat, du hast die irgendwie gespinnt oder so. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Norris, Charles Leclerc and Ricciardo, Gasly, Hamilton, Fernando Alonso and Max Verstappen, Tsunoda, Vettel, Lance Stroll and Raikkonen, Russell, Latifi, Shepard and Mick Schumacher, Mazepin and the captain. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Gut, Hamilton hat sicher Grip-Penalty bekommen. Ja, Verstappen auch, ja. Ich fahre auf Softs los, weil ich gehe mit Brechstangen drin in das Rennen. Ich sag's. Ja, ich mach auch mit Softs. Ich kann mit KC jetzt. DNF. Direkt, ja. Nein, aber wenn ich einen guten Start, das kommt jetzt darauf an, wie ich starte. Wenn ich merke, ich habe einen guten Start hatte, dann gehe ich voll drin rein. Weil am Anfang ist KI noch schwach. Ja, einfach immer Schiss mit voll drin gehen. Also hier, ich bin froh, bin ich auf der rechten Seite. Sagen Sie Ja, so. eben da könnte mir jetzt zum Verhängnis werden, weil ich links starte. Das könnte mir Und eben du zum bist immer Verhängnis gut. werden, weil wenn ich einen guten Start habe, weil ich kenne mich jetzt schon, ziehe ich links rein. Und du hast immer bessere Starts bis jetzt als ich. Ja, vergiss den Frontflügel dann nicht, gell? Ebenfalls. Vielleicht nicht mit Ihnen zum Ersatz. Nein, ich meine Dings zum Einstellen, der Frontflügel. Fuck. Das war jetzt. Das vergessen. Okay, schlechter Start gehabt. Ich auch. Ah, okay, und schon Motorabnutzung bekommen. Boah, ich muss ausweichen. Ich auch. Muss 3 illegale Ja, Overtakes. ich auch. Position. Jetzt ist gut. Gut, wieder zurück auf P18 sogar, sehr schön. Und die, das sind da schon am Türrasen. Ich habe Mazepin überholt, ich bin hinter dir. Okay. Boah, geht draussen rum.
Ah, das war ein nice Manöver. Du. Weil ich den Platz gelassen habe. Da, was machst du, Alter? Drück mich durch schnell. Ich Ja, sag das ist wirklich Brechstange. Jetzt hat man gerade den Platz auf da für einen. Die KI schenkt mir auch nie etwas, also schenke ich auch nicht. Ist so. Ja, Russell sollte ich gerade holen. Oh shit, der ist aber schneller, Russell. Ah, die wird langsamer. Okay, ich mal ERS raus wieder. Wie hat er dich auch noch versucht zu überholen, während wir mich Nein, er glaube auf verteidigen? dich deckt. Er glaube auf dich deckt einfach. Es hat ausgesehen, aber beide so versuchen. Hätte er noch nicht mehr mit dem Bremspedal gespielt, dann hätte er die auch holen können. Wow, das ist... Oh, Schumacher. Ja, Schumacher Oh, ist der gut. Schumacher hat mich. Wow, da jetzt müssen wir abbremsen, sonst wäre das in Tränen geendet. Ja, wow! Ich habe aussen rein können und Schumacher überholt. Oh mein Gott, Alter, was für ein Porno-Manöver. Holy shit. Ich habe jetzt einfach 2 Verwarnungen bekommen, weil ich den Track Limit. mitgedutscht habe, beziehungsweise weil er mich auch gedutscht hat. Damn. Wow, musst du viel früher bremsen als ich. Holy shit. Das mache ich nicht. Singapur? Ja, das mache ich nicht. Ich glaube Vietnam-Flashbacks. Aber wir haben schon hure Gap, Alter, Mann. Wir sind da voll im Pack hingelandet. Ja, gut, wir haben auch... Oh nein, MGUK geht an den Arsch. Hast du so viel bessere Traction gehabt, als ich? Soll das? Ja, gut, ich habe viel Schwung gehabt, gell? Ja. Use DRS when you are within 1 second of the car ahead 61. and in the DRS zone. Also, bist mir nicht böse, aber da habe ich gefühlt. Ja, das ist, bist mir nicht böse, aber das war mein Plan gewesen. Wow, okay, aber das habe ich nicht erwartet. Hast du jetzt das Das habe ich gesehen, ja, du bist gerade schnell da, du bist gerade schnell abgehoben. Russland? Du fliegst gern, ja? Ja, also es ist komisch, dass er mir jetzt plötzlich so... Zuerst sagt er so, ja, es ist abgenutzt. Und dann sagt er so aus dem Nichts raus. Ja, es ist, sieht schon recht schlimm aus. Alter, Okay, we've lost a bit. schon wieder, du ziehst einfach so hure langsam über. Ja? Da rammst du mich einfach weg, so gefühlt. Ja, genau. Alter! That's racing, boy. That's racing. Das war jetzt geil gewesen, Alter. Das war jetzt ganz geil gewesen. Das war wirklich nice, ja. Oh! Ja. Alter! Ich hatte Oh, draussen fuck, ja. Nein! Ja, Alter, du hast aber auch Huren abgebremst und hast einfach das Loch übelst zugetan, Mann. Ich hatte keine Chance gehabt. Was du da? Du bist draussen gewesen. Ich habe draussen gegeben. Kannst du noch reingehen? Delta is too low and we Ich risk a wollte penalty. reinziehen und du Slow bist your dann pace einfach so immediately. extrem langsam gewesen. Ich habe so viel Speed gehabt, ich bin da hinten reingefahren und dann wegen dem Traktion verloren. Wow, wow. Raikkonen ist in mich reingefahren, weil ich musste stoppen wegen der Dings, wegen der Delta. Also stoppen, langsamer werden. Ah, du bist stehen geblieben, ja? Verdammte Scheiße. Ah, Mann, Alter, ey. Schade. Ja, aber ich habe draussen gegeben. Da gehen wir doch rein. Sehr schön. Du musst Frontflügel wechseln, gell? Ich bin draussen bei DNF. Ganz draussen? Ja. Was? Ich habe mich ja weggedreht und bin in die Wand reingeflogen wegen dem. Nein, ich habe gemeint, das... Nein, holy shit. Alter, das ist so behindert hier. Dann einen Ja, engen und jetzt Corner schön aus der am Ende. Kurve raus wieder. Und direkt ein 3 We've been Seconds. awarded a time penalty that will go against Für our das, finishing time Alter. at the end of the race. Wegen Was für Verarschen, By Mann. 5.4 Alter. seconds. Ah, jetzt wird es so lustig werden. Jetzt bin ich auch gespannt, was so passiert, ey. Oh, so gut, Mann. Boah, Dirty Air des Todes, Alter. Beim Sliden.
Ja gut, das ist aber auch Harz geschuldet. Alle, die hinter dir fahren Mediums. Ja, Aber ich habe schlechte Entscheidung. Ich habe mal die Reifen durchgegeben von diesen Leuten, die da Gern. fahren. Details. Da. Also Bottas, Vettel, Tsunoda, Raikkonen, die sind safe noch nicht geboxen, weil die sind Lap 6 mit Softs. Und ab dem Sainz her bis zum Mick-Kinder fahren eigentlich alle auf Mediums bis auf du bist auf Hards. Fuck, Alter. Scheiße. Dann kann ich nur gegen Ende von Rennen hoffen, dass die wenigstens ein bisschen mehr Drop-Off haben als ich. Ja. Ja, du holst jetzt einmal gerade auf, du bist jetzt mittlerweile bei 6,5 Zehntel, also du wirst wahrscheinlich ja, wirst du DRS bekommen. Und Raikkonen in den Pits. Ah ja, sind alle Box Wie gegangen. viel sind es? In den Pits? Das sind alle, bis zum Sainz, also 6 Leute sollten das glaube ich sein. Okay, 5 oder 6 10 Plätze für Punkte. Nehmen wir uns Ja. gerade den ersten. Bisschen frech. 11. Ah. Ja. Ja, das war zu aggressiv. Gewesen. Fuck, Alter, das kostet mir zu viel Zeit. Ah, jetzt gut durch den Tests durchgekommen, Ja. jetzt verlierst du aber gerade ein bisschen. Nein, jetzt gewinnst du wieder. How? Du bist schneller. Lieber bremst. Ja, jetzt hast du gerade ein Zettel verloren. 2 Zettel. Oh no. Oh, jetzt hast du Bottas Track im Heck. limits. Ja. Mit frischen Reifen, shit, ja, gell? der fährt Mediums. Bottas wird er jetzt gerade also das Rennen gerade zusammen Ja. machen, weil der wird jetzt dich angreifen. Ja, wegen dem ist mir aber noch so wichtig, dass ich den Russell hole. There's 5 Jetzt habe ich laps aber of jetzt fuel habe ich remaining. genug Speed. Und dann nicht grusig verteidigt. Wow! Hat da Berührung gegeben? Mhm. So, nächste rauskommen kann. Oh, Achtung, steht da. Oh. Ja, sieh's. Oh, Alter, aber der Russell fährt ja hure Hure zackig, aggressiv, also ja. zackige Linie. Also immer so hure Schlenker macht die ganze Zeit. So, Halt ist der Bottas hure auf, also im Bottas sein Rennen ist... ich störe fertig. wegen mir. Ja. Aktuell ist der Norris erster, der hat den Sainz auf den Backstraight überholt. Oh, Und das kommt- ist meine zweite Penalty. Fuck. Ah, scheiße. Und, Bist du sicher, dass wir das noch nicht drin hatten vorher? Keine Ahnung, Alter. Wieder bin ich auch ein bisschen am Zweifeln. Perez ist dritter. Ah, die Penalties machen wir so zur Sau, Alter. Wenn Alter, der Tsunoda hat jetzt gerade den Sepp und den Schmick überall. Schmick, Das ist der den Schmick. Mick überall. der ja. Schmick und der Mummacher. Ja. Aber der Vettel hat jetzt auch noch den Mick überall. Und der Bottas ist am Russell vorbei. Alter, wie der... Oh mein Gott, der Bottas, wie schnell der ist! Oh mein Holy Gott, shit, Alter, der klebt mir am Arsch. wie schnell der PS ist! Holy shit! Und ich bin mein Gott, rumsliden. du auf. Der Russell ist jetzt Ja, hinter dem Bottas. Jetzt machen wir etwas. Komm, los. Oh! Scheiße, er hat sich glaub ich noch geholt. Ich glaube, ich habe kein DRS. Oh, bitte nicht. Ja, ich habe es bekommen. Ah, gut. Don't let them Aber get du, away jetzt from hast you. halt Russell. Russell Ja, ist ja. halt Bottas vorbei, jetzt ist aber der Bottas wieder vorbei. Alter, das wird richtig nasty, der Die haben so Fight. ein Head-to-Head-Race. Ah, der Russell hat DRS und der Bottas nicht. Ja, Mann. Ah, der Russell ist vorbei. Oh, was? Nice, Alter. Nice, Jawohl, geil. ja, Okay, Alter. go ahead is 4.7. Wie habe ich das, Geil. wie habe ich Bottas. das geholt, Alter? Richtig Der Bottas hops hat voll den genommen. Arsch gesehen. Ich muss einfach wieder am Russell vorbei, weil seine Reifen werden so... Der wäre das Rennen am Gewinnen jetzt. gewesen, das ich. Ja, aber gut, der ist natürlich halt wegen Safety Car hat er schon verloren, Ja, ja. weil er dort nicht reingekommen ist. Aber jetzt hockt er natürlich wieder hinter dem Russell fest und oh mein Gott, wie der hinter ihm im Heck hockt, ey. So krass, aber jetzt geht er vorbei. Ja, Wenn der er, ist wenn er mit quasi- klein überhaupt, ist gut. Nein, das ist jetzt gerade vorbei. Oh, er geht schon rein durch. Möglichst wenig Zeitverlust, weil dann kann ich nämlich hier noch schön Slipstreamen bei ihm. Und dann kann ich ihn noch mal holen. Ja, meinst du? Hast du Ja, genug ja. geleistet? Wow! Nein, ist nicht geworden. Bessere Interaktion rausgekommen. Oh! Oh! Alles oder nichts! Alles oder nichts! Geil, Alter. Oh, Ah, das ist shit, richtig geil Alter. zu zuschauen gerade.
Bottas hat jetzt sicher auch 1 oder 2 Schweißperlen jetzt verloren. Definitiv, Alter. Der hier am Flattern. Virtuelle Schweißperlen hat Aber schau, wie er verloren. es davon zieht. Das war jetzt kommen Ja. wir nicht mal DRS über wahrscheinlich. 9, 7, mal bist du... Ja, Ganz ja, es hat, knapp. glaub's, Wenn, knapp dann ganz gelangt. knapp. Also gelangt. Ganz knapp, aber es ist im Fall... Es ist 0,998 oder so im Fall. Holy shit. Ja, das war. Das wird P. Was? Wie viel geht zurück mit den 6 Sekunden? Oh! Mit 6 Sekunden? Aha. Ich würde an deiner Stelle gerade retiren, Alter. Nein! Du droppst... 9 Sekunden. Okay. Also, du hast... warte mal. Also, du hast 9 Sekunden. Du wirst etwa P17, du wirst wahrscheinlich hinter der Reihe können noch droppen. Ja, verdammte Scheiße. Jetzt hast du schon wieder fucking Track Limits. Können wir das nachher wieder rausnehmen? Das ist so behindert. Ein Kollege von mir hat letztens ein Meme postet, Ferraris Red, Haas ist White und nachher ein Foto vom Toto, wo er so in die Kamera rein zeigt, so. No, Michael, no, this was so not right. No, Michael, no. Michael, I just sent you an email. Did you get that? Fuck. Jetzt bin ich nicht mehr konzentriert. Toto lenkt mich ab. Oh, ich liebe den Toto, ey. Das ist schon ein geiles Sieg irgendwie. Aber er ist auch irgendwie so Arschloch, aber irgendwie ist so ein geiles Ja, Sieg. das ist... Wenn du so erfolgreich bist, machst du halt zum Teil einfach Entscheidungen und Aussagen, die dich unsympathisch machen. Das ist normal. Ja, aber das ist bei jedem so. Das sie nicht allen recht machen. Nein, definitiv nicht. Ich habe noch einen Donut. So, und du droppst auf... Ja, ich glaube, es war P16 oder 17 gewesen. Ich bin mir gerade sicher. 17 bist du. Ja. Schade. Motortechnisch bin ich das zweitstärkste Team. Was? Ja, ich wurde aufgeholt. Ja, keine Ahnung. Wurde Das ist Gas gerade gesehen. Einfach, ich mache jetzt nur noch Sachen, die ich noch bis vor dem brasilianischen wird bekommen, ja. Ja gut. Dann würde ich mal sagen, wäre es gewesen mit dieser Folge, oder? Von F1 2021. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder in Mexiko. Und Mexiko. Und ja, falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn auch das Video teilen, da gehen meine Stimme weg. Und ja, dann sehen wir uns, wie gesagt, wieder in Mexiko. Und bis dahin wünschen wir euch ein ganz schönes Tag noch. Macht's gut und ciao! Man hätte nicht gegeben, wenn du Tschüss gesagt hast. Du bist wieder zu weit weg vom Mikrofon gegangen wahrscheinlich. Und die Scheiße. Und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Coop-Season. Jetzt lustig abgezählt, darum müssen wir gerade so ein bisschen lachen. Ja, herzlich willkommen zurück. Wir gehen jetzt nach Mexiko und dort wird, ja, mal schauen, was dort so passiert. Ich glaube, Mexiko ist gar nicht meine Strecke. Jetzt kommen wir wieder so Strecken, die gar nicht meins sind. Außer Brasilien. Die ist noch so eine, die ich gerne fahre, aber Mexiko, gar nicht meine Strecke. Mexiko ist geil. Das ist wirklich epische Strecke. Finde ich ganz nice. Ist nicht so, ist wirklich nicht meins. Ja, mal schauen, was so abgeht. Vielleicht habe ich ja Glück, dass es regnet. Und das Ding ist jetzt das. Ich muss sehr wahrscheinlich meinen Motor wechseln, weil der ist momentan bei 62%. Alles? Oder einfach im Also, also das IC ist auf 62%. Das MGUK habe ich noch ein frisches, das ich rein tue jetzt. Das MGUH ist auf 51%, das würde noch Mexiko aushalten. Energy Store ist 54% auch. Das wird auch noch easy gehen, eigentlich, glaube ich. Turbocharger habe ich noch die zweite Ausbaustufe sozusagen, wo 44% ist. Der ist noch nicht so angefahren, den kann ich noch einmal brauchen. Und Control Electronics ist eigentlich noch easy, aber ich muss den Motor wechseln, den Verbrennungsmotor, weil ich glaube, es wird 62%. Wenn so, Nein, wenn kommen Motorschäden ab 75%? 75 und du wirst nach dem Training wirst du schon bei 70 sein.
Wahrscheinlich schon, weil jetzt verschleißt er nur noch schneller. Ja. Also, die erwartete Lebenslaufdauer vom Motor sind noch 78 Runden. Also, ja. Ja, ich will Ja, nochmal das wechseln. Ich kassiere halt eine Strafe für das. Aber was wollte ich machen? Besser ist es. Besser ist. Bei mir sieht es noch gut aus. Von dem her. Also ich habe Controller Electronics könnte ich nochmal, aber das sehen wir dann, wie es läuft. Mal Ja. gucken. Gut, dann würde ich sagen, wir sehen uns wie immer wieder im Qualifying. Bis später. Bis später. So, herzlich willkommen zum Qualifying. Alter, weißt du, wo wir schon angefangen haben, das Video, habe ich schon ein bisschen so lachen. Das ist schon wieder. Ja, wir sind ins Training gefahren. Mehr oder weniger hat uns eigentlich mehr Track Limits und Strichtenträchtig gemacht. Ja. Als vor allem im Gabu. Und es kommt regnen. Was für ein Wunder im Rennen. Und dementsprechend sind wir auch schon auf Regen-Setups unterwegs. Darum, also ich gehe bei mir persönlich nicht davon aus, dass ich eine gute Position rausfahren, weil einerseits finde ich die Strecke scheiße und Regen-Setup schon drauf und es ist jetzt trocken, also wird es eh nicht werden. Gabu, wie schätzt du deine Leistung ein? Du, ich muss ganz ehrlich sagen, das wird traurig. Das wird wirklich traurig. Gute Prognose! Ja, weil wir sind im Training. Einfach nicht sofort trocken! So. Das wird traurig. Ja, wirklich. Weil, Alter, wir sind im Training. Ich habe das Gefühl, ich bin anständige Zeiten gefahren und ich bin Sekunden langsamer gewesen als der Mazepin. Also wirklich, meine Erwartungen sind sehr tief. Ja, also, Moment, aber Track Limits haben wir jetzt wieder auf normal und nicht mehr auf streng. Ja, Ja, vielleicht wird es jetzt besser. Alter Mann. Da wird ein schönes Qualifying. Ja, das wird ein geiles Rennen, Mann. Nachher noch mit dem Regen, Hure, Gott verdammt sich. Zweiter Sektor, absolut die beste Zeit. Ja, gegönnt. Und ich kann sie nicht fahren, weil die Strecke die Zeit ungültig ist. Wolltest du mich verarschen? Alter, die Lab wäre goldig gewesen. Und die nicht. What happened? Let me know you're okay. Jetzt habe ich zu viel wollen. Wahrscheinlich deine innere Wut, die auch noch gekommen ist, gell? Ja, Frustration. Bro, die Lab wäre so gut gewesen im Fall. Okay, gut, wir gehen in die Box. Ganz gut. Schon wieder Verwarnung. Ich habe mich noch verbessert. Wie viel? 2 Zettel knapp. Ja, das hat, glaube ich, eine Position gegeben, oder? Ja, bevor wir rein können jetzt. Schade. Ja, eine Stadium-Section. Dort hast du sicher etwa 3 Zehntel verloren, würde ich jetzt behaupten. Ey! Ich sehe gerade Teile fliegen! Raikkonen P14. Ich schaue schon, wie es legst und du bist P16. Wow. Nein, ich bin noch eins hinterher gedroppt. Der Russell hat mich überholt. Leider. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Bottas, Perez, Lando Norris, and Leclerc, Ricciardo, Sainz, Gasly, and Fernando Alonso, Tsunoda, Vettel, Lance Stroll, and Raikkonen, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi, and Nikita Mazepin, Shepard, and the captain. And now it's time to head down to the track. So, also, ja, eben, ich starte vom letzten Startplatz, weil ich ja noch einen Motorwechsel gemacht habe. Und darum halt P20 und der Gabo gerade nicht mehr. Und man steht auf Inters, es ist noch leichter Regen und ich glaube, so wie es aussieht, bleibt es einfach beim leichten Regen. Ja, voll ja. konstant, ja, ziemlich. Ja, Gott. Ja, mal schauen, was passiert. Also, Ja. ehrlich gesagt, Regenrennen
Fühle ich jetzt gerade gar nicht. Ja, wir haben noch kein sagen. einziges gutes Regenrennen gehabt und ich glaube, Aber- vor dem Flügel werden fliegen. Wir haben wirklich irgendwie, also diese Saison haben wir wirklich viel Regenrennen gehabt. Ja. Vor allem am Anfang. Also, Vor allem am ja, Anfang. aber jetzt auch schon wieder recht oft. Oder sicher entweder im Qualifying oder im Rennen. Ja, voll. So, So. die 5 Lichter gehen an. Und sie geht aus. Oh! Oh Gott. Wheelspin, holy Ja, shit. ich habe ja das Gas wäre ich gerade in die Wand reingefahren. So, ich gehe da schon mal rechts rüber da. Nein, ich bleibe links. Halten wir Abstand. Okay, geht doch rechts ein bisschen. Oh, der Wasserpin zieht einfach rein. Oh fuck, ich habe vergessen, Dings wieder umändern. Track Limits. Ja, ich glaube im Fall gar nicht, dass wir das können. Ich wäre fast rausgedreht worden von jemandem. Was wäre glaube ich so gegangen? Ja, aber Dort, das ist ja vorher schon. vor dem Rennen. Aber komisch, dass es nicht übernommen hat. Ich bin gerade hinter dir. Mm. Oh! Oh! Ja. Lebst du noch? Oh, ja. Aber ich habe eine Verwarnung bekommen wegen Kollision mit dir. Okay, gut. Nein, so, eben wenn nicht. das ist. Boah, die sind so ein Umschnacken. Oh ja, aber ja, Aber da man auch muss, ein man bisschen muss Struggle. auch. Man muss auch. Holy shit. Das ist scary Stuff hier durch dieses durch. Ja, vor allem Curbs, die sind sicher. Oh, Arsch, Das sind die slippery. Penalties regnen. Ja, extrem. Ja, Überholmanöver sind definitiv machbar hier. Wenn man gerade den Russell. Ja, ich nehme gerade den Schumacher. Ich finde es schön, wenn er seine Linie einfach komplett durchzieht und wir Zeiten fährt. Ja, ich habe jetzt richtiges Gemetzel doch gehabt mit Ja. dem Schumacher. Das stresst mich so, dass KI das einfach nicht besser checkt. Okay, ja, wahrscheinlich schneller Auto als der Schumacher gerade. Ja, ich kann schneller als Aber der irgendwie, fragen wir gleich noch gut nachher. Zack. Schon wieder berührt vor, ich könnte den Ja. Klaff bis da hinten. Aber das ist halt, weil sie komplett stur ihre Linie fahren, gell? So, jetzt, So. Jetzt kann ich vielleicht gerade an beiden vorbei. Einfach hure viel Zeit ums Joel verloren, das ist jetzt ein bisschen nervig. Ich gehe mal Jetzt am kann man Russell sich das vorbei. Haben wir gerade den Windschatten vom Räikkönen mit. Gönn dir. Und der deckt ihn ab, da gehe ich raus. Oh, verbremst. Gut. Oh. Die Exits sind sketchy as fuck. Hm. Ja. Wieder selbstlösend. Siehst du, wie langsam ich da bin? Sorry. Ja, aber ich bin gerade ein bisschen off-track gefahren und habe natürlich Schwung können mitnehmen. Lol, Ah, du hast 3 Sekunden bekommen. Wow. Oh, fuck. Yo. Oh, jo, Alter, sorry. Alles Alter, aber gut. ich musste dort durch. Wenn ich links umgegangen wäre, wäre ich in die Band reingefahren. Also ich bin schon auch ein bisschen Und früh am das hat- Bremsen gewesen, aber musst halt da. Das hat im Fall mir nur eine Verwarnung gegeben. How? Keine Ahnung wie. Ja, na gut, du hast aber auch nicht so viel Kontrolle gehabt. Oh Wow, Gott! War schon hey. langsam. Ja, Jetzt hast du mich aber voll ausbremst. nicht mal mit Absicht gewesen. Was war der Dank gewesen, Singapur? Wow! Wow! Hey, ich komme hier nicht um die Kurve. Es ist übertrieben. Good job, nice overtake. Our gap to the car in front is 3.4 seconds. Fighten wieder Ocon in Katar. Ein halbherziger Versuch. Alter, ich bekomme nochmal fucking Track Limits, Alter. Das ist ganz behindert. Ja, aber ich finde es krass, dass du das so hast. Ich habe noch gar nichts, weißt du? Ich habe bis jetzt einfach eine oder zwei Verwarnungen. Ja. Also,
Ich weiss nicht, ob ich noch, wenn ich jetzt noch etwas machen ob ich dann die Strafe bekomme. Ich denke es schon, aber... Oh, das ist jemand in die Box. Ja, ich gehe. Ricciardo. Oh, ja, lecker. Ja, ich auch. Okay. Aber nicht grossartig. Ja, so ein Safety Car wäre schon schön gewesen. Zu einem besseren Zeitpunkt. Das ist die Pits. Mhm. Ja, ich gehe glaube ich auch noch. Wieso wechseln die mit den Frontflügel? Box ins Lab. Ich habe keinen Ja. Frontflügelschaden gehabt. Oder haben wir Mal, wahrscheinlich schon. Wahrscheinlich bist du wegen dem so langsam gewesen, oder hast du so Mühe gehabt? Gott, aber ich habe nie eine Anzeige gehabt. Ich hasse Ja, eben, das. das ist schon bei mir auch so gewesen. Jetzt sind wir wieder voll am Rumbuggen, hä? Bugmasters am Werk. Ich glaube, der ganz normal hast du besser gemacht. Oh, Alter, ich fast Speeding gehabt, glaube ich. Nein, ich bin einfach nicht viel wendiger. Okay. Ein bisschen, aber nicht viel. Also ich kriege keine neuen Frontflügel über, bei mir ist alles gut. Release! Release. Okay, der Schumacher und so, die kommen alle in die Box rein. Ja, du bist jetzt wieder an mir vorbei. Ah, ein bisschen spüre ich schon wegen dem Frontwing. Aber Wie ist jetzt aber- das wieder? Alter, leck mir doch am Arsch, man. Die Dreckshure fucking Track Limits. Ja, das bringt dir auch nicht. Du sollst nochmal Softs drauf, genau. ja, genau, so oft zahlen wir jetzt. Mach mal Softs drauf, ja. Nein, das nicht, aber wahrscheinlich würden die vor mir alle pillen. Und dann wäre ich weiter vorgespielt worden. Weil ich bei mir immer gut pillen bin, schon gewesen. Meinst du, bitte? Ja, ich werde sagen. Oh nein! Are you okay? That was a Das- big one. das ist- Confirm you're okay, please. Halb. Das ist halb. Nein, es Es ist gibt sicher, überhaupt nicht es gibt, extra. es gibt sicher VSC. Es gibt nichts. Crashgate. Es gibt nichts. Was gibt's nicht? Nein, ich habe gerade den Funk bekommen. Ah, jetzt gibt es doch etwas. VSC. Er sagt so zuerst, ja, es gibt nichts, weil die Marshals dann können Trümmer also wegnehmen. Und es gleich etwas gegeben. Ah, das ist noch das VSC. Dort, wo ich crashed bin, hat es schon müssen. Ja, mal schauen, vielleicht könnt ihr Ham und Step. Vielleicht könnt ihr ja rein. Nein, es geht schon weg, wie es sein. What? Alter, das Game ist so ein Witz, gell? Das Hure Game ist schnell! So ein Witz. Ist schon fertig. Ja. Das war genau für nichts. Das war genau während der langsamen Stadium-Section, wo sie schnell Ja. langsam Und sie gehen nicht in die Pits. Nein, kein einziger. Ich habe einfach noch die Platzierung an Raikkonen verloren, weil ich in die Pits gegangen bin. Und die alle nicht gepittet sind. Ja, wäre ich nicht in die Pits gegangen, wäre ich weiter vorne gelandet. Ja, das glaube ich auch. Aber ich glaube, meine Reifen sind auf fett an den Arsch gegangen. Dann. Perez könnte jetzt eventuell noch das Überholmanöver starten. Und was ist das? Charles noch für Dings auf Bottas auch noch. Das heisst, es könnte Red Bull 1-2 werden, der erste von der Saison. So, Verstappen hat gewonnen. schade. Schade. Gar nicht checken, das ist schon die letzte Runde. Oh, aber bitte für den Lando in der WM, er ist schon weit hinten, der kriegt keinen Punkt über. Ich habe keinen Punkt bekommen. Krass. Der Hamilton ist zweit geworden zum Glück. Das sieht immer noch gut aus für ihn. Wo bist du da? Sehen. Feuerwerk, yeah. Und er überquert die Ziellinie. Versuchen wir immer noch zu drehen am Schluss, aber es geht manchmal einfach nicht. Jetzt ist die Ja, Klappe. also, ja, wäre ich nicht in die Pits gegangen, wäre ich glaube weiter vorne gelandet. Also, ich hätte zwar die beiden McLarens, die wahrscheinlich eh nicht können hinter mir halten, weil die wären Ja. Die werden davon gezogen. zu schnell gewesen. Ja, also gut, von meiner Seite her ist es eigentlich wirklich ein gutes Rennen gewesen, muss ich noch sagen. Also, ja, keine Fehler eigentlich gehabt, nicht mal Spins oder so etwas gehabt, ein Wunder. Einfach halt zweimal ein bisschen Track Limits gehabt, aber mehr auch nicht. Das reden wir nicht. Ja. Du hast mich halt einfach lang aufgehalten. Ja, Das kommt noch dazu.
Aber ich glaube, sie hat mit dem Stroll und so, weiss ich jetzt nicht, ob ich hätte mithalten können. Ich denke es jetzt auch nicht. Obwohl Aston, gut, Aston und das Ding ist eben das. Ferrari, Alpine, Alpha Tauri, Aston, die sind alle hure nöch und du bist nachher mit Alfa Romeo ein bisschen weiter hinten. Ja, voll. Aber sonst sind die alle hure nöch beieinander, aber irgendwie sind sie über, also mir doch manchmal sind die Vergleiche einfach hure schnell. Ne? Ja. Ja, ja, da würde ich mal sagen, wäre es das gewesen von dieser Folge F1 2021 in der Coop-Season. Im Regen in Mexiko und mit Track-Limits auf schwer oder streng. Das fickt mich. Ja. Das ist Ah, so gut. Aber ja, ich würde sagen, das wäre es mit der Erfolg von F1 2021 in der Coop-Season. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und auch wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder in Brasil. Und bis dann wünschen wir euch natürlich ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Au. Hallo und herzlich willkommen zurück zu der vorletzten Runde in unserer Co-op-Saison Runde 15 Brasilien. Wir haben einen neuen Tag mit neuem Glück, ohne Regen hoffentlich. Ja, wobei in Brasilien regnet es ja relativ häufig mal. Darum sind wir mal gespannt. Ja, Gabu, was ist dein Ziel? Erzähl's. Mein Ziel ist ganz klar, Fernando Alonso zu überholen. Das heisst, ich habe ein 11-Punkte-Defizit. Das ist sicher noch realistisch. Yuki Tsunoda kann ich wahrscheinlich nicht mehr holen. Aber ja, da darf es halt auch mal keine DNF geben, wieder in die letzten paar Rennen, oder? Ja, aber die sind nicht wegen mir gewesen. Singapur können wir noch darüber streiten. Austin ist deine Schuld. Und, Russland hätte gewonnen. Ja, aber das war halt der Racing-Incident. Also der Körper hat mich zum Abfliegen gebracht. Wo ist Austin meine Schuld? Weil du auch so abbremst hast und ich bin da hingefahren. Du hast fast schon Brake-Testing gemacht. Aha, und das hat mein Rennen behindert. Mies, ja, ich bin rausgeflogen. Dies Jahr? Ja, ich bin nachher DNF gewesen. Und, aber Mexiko habe ich, muss man wirklich sagen, eigentlich für meine Verhältnisse eine starke Performance abgeliefert. Also das Auto ist relativ gut gegangen. Für das, dass ich noch so viele Motorprobleme hatte. Ich weiß nicht, ob ich es in der letzten Folge noch drin hatte. Jedenfalls habe ich jetzt 3 Komponenten noch gewechselt bei meinem Motor. Also ich werde eine fette Grid-Penalty bekommen. Ich werde von hinten starten. Also eigentlich muss ich gar nicht gross Trainingseinheiten machen, muss ich ehrlich sagen. Für mich lohnt es sich auch nicht. Im Qualifying kann ich One Lap machen und dann nachher, ich muss schauen, aber ich werde wahrscheinlich wirklich etwa 20, 25 Grid-Penalties bekommen. Ja, und was ist noch? Ich glaube, sonst ist soweit eigentlich alles. Also mein Ziel ist einfach mal endlich Punkte holen. Genau, von dem her, Ziele sind klar, der Hype ist rum. Ich würde sagen, let's fetz. Let's go! Let's go! Hallo und herzlich willkommen zurück in Sao Paulo. Wir haben das Training beendet. Es ist ziemlich gut gelaufen, beide mit dem Setup ziemlich zweig. Und der Kasel hat das Gefühl, dass er einen schönen Last to First machen kann in diesem Rennen. Habe ich das richtig verstanden? Ja, also ich bin im Training auf P3 gefahren. Ich bin wirklich eine hure gute Lap gefahren mit 1,78, glaube ich, oder so etwas. Irgendwie knappe Zettel oder so langsamer als Perez auf P1. Also von dem her wirklich schnell unterwegs. Das Ding ist jetzt eben das, weil ich so viele Komponenten gewechselt habe, habe ich einen 40 Platz Penalty bekommen. Also ich starte gefühlt einfach irgendwie im Senna S und wir bist fast auch One Lap Down. Nein, also ich starte von ganz hinten, darum ich tue jetzt einfach retire. Oder nein, ich fahre ein Lap wegen der Fahreranerkennung. Genau. Ja, sonst ist es ein bisschen kacke. Ja, schlecht ist die Runde nicht, glaube ich. Gut ist sie aber auch nicht. Wir fahren ein 1,76. Ha? Stabil. 1,76, das ist ja schneller als du im Training gefahren bist. Ah ja, das ist auch... Training habe ich wirklich die Reifen gehabt. There's only 1 lap of fuel remaining. Und verbessern kann ich sie immer noch. Ja, 1,8 glatt eigentlich bin ich gefahren. Ja, Da wo ich ja wollte.
Ja, easy. Oh, das geil. langt. Jetzt kommt er hinter mir. I like that. Jetzt sind wir noch gut durchgekommen. Nachher hast du es. 4 Zehntel schneller gewesen als vorher. Ach, kommen wir noch mehr. Nachher eine brutale Zeit gegeben. Und Treibstoff. Nein! Aber es wird immer noch besser. 2 Ja, Zehntel. bei 9. Ach, es wären 5 Zehntel gewesen, die ich insgesamt gut machen konnte. Also jetzt kannst du noch 3 Zehntel dazu rechnen. 3 Zehntel. Oder abziehen so. 3 Zehntel 3 noch Zehntel, abziehen, ja. dann wärst du etwa auf P6. Holy shit. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lewis Hamilton lines up on pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Verstappen, Charles Leclerc, and Sainz, Gasly, Fernando Alonso, Vettel, and Yuki Tsunoda, Raikkonen, Stroll, Daniel Ricciardo, Shepard, Russell, Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. Norris, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. And the captain. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Was? Wieso ist der Norris so weit hinten, Alter? Oh mein Gott! Alter, richtig scheiße für seine WM, ey. Richtig spicy, hey. Ja. Wir haben nämlich gerade vor dem Rennen noch schnell geschaut, wie es aussieht. Und wenn der Norris gewinnt, dürfte der, oder müsste der Hamilton noch P3 werden, dass er überhaupt noch etwas in der Championship kann reissen kann. Aber so platt gewendet. Mhm. Ja. Da bin ich mal gespannt. Was machst du? Ich weiss nicht, ob ich soll auf Mediums starten soll. Macht. Das macht schon Sinn. Ich glaube, es lohnt sich schon bei dieser Strecke. Und dann gehe ich in Runde 9 in die Box und gehe 8 Ja, Runden gehe auf ich die auch. Softs. Das Gehe ich macht auch. schon Sinn. Ich muss einfach am Start vorsichtig fahren. nicht Frontflügel-Damage machen oder so, weil sonst ist es schon gelaufen. Ich bin ziemlich happy. Ich bin trotzdem noch auf P14. Also haben relativ viele Strafen bekommen. Wo ist das lang gegangen? Gut, Guter schlechter Start. Start gehabt. Ja, da fahre ich mal hinten nachher. Das ist jetzt so ein Wow, der Norris drückt mich da einfach off-track. Ausweich-Überholmanöver gewesen wieder. Oh mein Schau, Gott, schon oh mein Gott! Ja, das war Wow! Da bremst alle ab. Bist Oh du DNF? Ja, das bin ich. Nein, nicht DNF. Der Vettel hat mich gefickt. Ja, dann schaue ich dann wieder in-game und dann denke ich so wieder bei dir so, Alter. Das denkst du das mal nicht. Er hat mich wirklich abgekarrt. Ausnahmsweise. Ist gerade ein bisschen tricky zum Fahren, weil der Norris hier mit einem schnellen Auto in einer langsamen Gruppe ist. Und dementsprechend fährt er recht arschig. Der einzige Vorteil, den ich habe, ist jetzt... Hast du einen Frontflügel-Damage? Nein, irgendwie... Es zeigt mir wieder nichts an und ich weiß nicht, ob ich auf das vertrauen soll. Ja, Oder gib doch, wer sag bestellt doch Statusreport vom Auto. Was soll das so sagen? Vehicle Condition. Vehicle Condition. Tire Condition, Alter. Was sagt er mir nur Tire Condition? Was sollte ich mit dieser Info? Ja, dann wirst du wahrscheinlich nichts haben. Naja. Mein Sack hat sich auch verabschieden, ich so fahren. Ja, ich bin eben noch ein bisschen twitchy gewesen. Und dann nachher hat es noch eine kleine Berührung gegeben vom Vettel, weil er seine Linie zu stur behalten hat und dann hat es mich gerade genommen. Great maneuver. You made it look easy. Dann haben wir wieder hinter dem Norris. Ich muss sagen, das Auto fährt erstaunlich gut, für das ich einen vollen Tank habe. Weil ich bin mit dem jetzt noch nicht gefahren in einem vollen Tank. Oder mit einem vollen Tank. Ich habe ein bisschen Angst gehabt, dass das eben nicht so wird funktionieren, aber... Ja, mir fühlt sich Ist sehr doch noch träge gegangen. an, muss ich ganz ehrlich sagen. Nein, noch ein gutes, ausbalanciertes Auto. DRS is being enabled this lap. Wenn Norris ich auf dem geht, Setup bin ich schon ziemlich happy, weil ich Norris geht Mini aussen am schiessen, Russell Mini- vorbei.
Boah, der Norris wird hure aufgehalten, sehe ich gerade. Ja, ja. Jetzt gehe ich am Norris innen vorbei. DRS. Wow. Oh nein, jetzt habe ich den What Russell the von der fuck? Fresse, der mich ausbremst. Oh mein Gott, ich muss so langsam fahren. Ich könnte so viel schneller fahren als die da vorne. Mazepin ist so hure langsam ab davon flüchten. Jetzt ist der Norris am Russell vorbei. Ich gehe auch gerade nachher da vielleicht. Nein. Mir läuft das Rennen wieder gar nicht. Hey. Bist du am Struggle gerade, oder? Ja, ja, jetzt kann ich fast noch mal drehen, weil ich zu viel Curb noch habe. Und ich glaube, ich muss jetzt schon rein. Meine Reifen sind hure durch. Okay. Oder wie viel schneller der Norris könnte fahren. So, jetzt kann ich am Russell vorbei. Bin jetzt schon viel schneller als er. Oh, der drückt mich da off-track, das sehe ich. Oh, ich habe Berührung mit dem... Wow, ich habe Berührung mit dem Russell. Ich habe mich jetzt fast weggecrashed, im Fall sagt das. Ich bin schon schräg gestanden, leicht. Aber der wird jetzt wahrscheinlich einen Frontwing-Damage haben. Bitte Gangster geben. Merci vielmals. So, jetzt holen wir den Mama Mazepin. Sex Machine. Und dann gehen wir raus. Rum. Ja, habe ich schon wieder nur 5 Sekunden auf Schumacher und Latifi und so. Ja, Russell ist kaputt. Ja, der Frontwing-Damage, darum hat sie wahrscheinlich aufgehalten. Mhm. Ist ja gut, es geht schon während der Kurve. Er hat es gemerkt. Wieso hat mein Sprit jetzt geil aufgeleuchtet? Oh shit, jetzt habe ich Sprit dabei. What? Wie meinst du zu wenig? Viel zu wenig, oder? 0,01 habe ich noch überschüssig. Ach Gott. Wieso? Sauft der so viel Sprit? Muss jetzt ein bisschen Lift and Coast fahren, Mann, Alter. Ja, definitiv, Belastend. ja. Minus. Fuck. So. Mal pitten da. Und noch fucking. Speeding, gell? Ah! Du siehst in der Aufnahme, weißt du, ich habe die Racing Line drin, ich habe wirklich mehr als genug früh vor, jetzt muss bremsen, bremst. Und wieso habe ich die 3 Sekunden Zeitstrafe nicht abgehakt? Was soll das? Up to speed now. Let's get some heat. Weißt du, jetzt wäre es geil, wenn du dich auf mager stellen könntest. Das wäre Ja, so voll. nice. Du könntest einfach safen, aber nein, es gibt es wieder nicht mehr. Weil jetzt gehe ich auf... Gut, ich kann jetzt noch ein bisschen liften und gegen Schluss vom also gegen Ende vom Rennen mit guten Reifen rein theoretisch, wenn ich noch ein bisschen reifensparend fahren kann, könnte ich voll angreifen noch. Fastest Lap. Nicht schlecht. Du? Du? Ah, ich? Ah ja, voll. Ja. Das gar nicht mitbekommen. Ich bin so konzentriert auf den Stroll. Ja, das ist halt schon mit diesen Softs. Ja, mit dem leeren Tank vor allem, ja. Mhm. Guter Speed. Good job. Nice overtake. Ja, der Rai können halt mich doch ein bisschen auf. There's fine. Oh, Alter, was für Ja. einen Schlenker er gemacht hat. Oh, Alter, da hat die Hamilton Move gemacht. Am Elben. Das aber nicht gedreht. Nein, nein. Aber ich glaube, mein Frontflügel habe ich ein bisschen angekrempelt vielleicht. Nein, ist ja gut. Ja, ich bin jetzt am Tsunoda dran. Oh mein Gott, Alter, was bremsest du so höllisch früh ab? Woo! Das ist so eine Alpha Tauri Krankheit, habe ich das Gefühl. Aber der hat jetzt so übelst früh abbremst.
Dann wahrscheinlich mich gesehen, jetzt dachte ich so, ich breaktesten mal einen. Ja, genau. Aber ich gerade ausweichen. Sicher spielen. Berührt aus Versehen. Sorry. Ja, das Problem ist eben, mir denkt es manchmal, so eine Taktik auf Mediums fahren und nachher auf Softs lohnt sich fast bei 25% Rennen. Ja, Also du kannst es wie nicht ausnutzen. Das ist leider wie zu wenig ein Unterschied. Oh, jetzt leuchtet das Rot unter. Und jetzt kommt die letzte Runde rein. This is your final lap of the race. Dann ist die Final Sector. Oh fuck, okay. Zu weit weg für das. The tank is empty. Ja, was nicht sagst, Kollege. Pah! Wie hat man da Platz gelassen? Wie hat man da jetzt Platz gelassen für das? Low Fuel Mode on. Oh, das gibt ein Drag Race to the Finish. Ja, kein Sprit mehr. Ich roll aus. Nein, nein! Oh, aber ich behalte P13. Yes! Alter, Holy geil. shit. Und ich habe ein Drag Race hier, Oh, aber Mann. nicht lange so. Krass, aber Schade, ja. P16. Ah! Geil. Das war jetzt ein lustiges Rennen, gewesen, habe ich gefühlt noch. Was hat der Lando gefahren? Another superb. Hä? Was hat der Lando gefahren? Ja, die Championship ist wieder wide open. Alter, wie habe ich weiterhin fast Slap behalten? Ich bin 1,84 gefahren, holy shit. Krass. Ja, gute Pace eigentlich gehabt, aber ja, der Sprit ist mir leider gegen Schluss nicht mehr so... Ja. Aber Ja, ich hätte, also Tsunoda hätte ich noch holen können und hätte vielleicht können den Gap rausfahren. Aber ich glaube, das P13 hat nicht gefallen. Das ist noch das neue beste Ergebnis, glaube ich. Kann das sein für mich? Ich glaube schon, Das könnte Ah. gut sein, ja. ja. Ja, Gut. kriege da. Ja, aber das Rennen ist im Dezember, also ist ein Monat später. Darum kriegen wir so Ja. viele Ressourcenpunkte über. Das Finale, hä? Ja, Saudi-Arabien, gerade noch eines der schlimmsten Rennen. Nicht nur eins, es ist das schlimmste Rennen. Wobei eben sind ja Pitlanes haben sie jetzt gefixt, das ist ja nicht mehr so tragisch. Ja, I know we voll. were expecting some new developments to come through, but some of them Ja. have failed quality. Ah, We'll need ja. to see what are Die redeveloped via the Folgtools. R&D screen. Norris 235, Hamilton 218. Verstappen könnte sich locker noch zweite holen, aber dass der Hamilton das noch gewinnt, darf der Norris keine Punkte machen. Mm. Ah, ist krass. Nicht schlecht also, nicht schlecht. Ja, Alonso hat jetzt 29 Punkte und du hast 16. Ja. Ja gut, also dann würde ich mal sagen, ist das gewesen von der Folge F1 2021 in der Coop-Season. Das nächste Rennen ist in Jeddah und das ist das letzte Rennen von unserer Season. Und ja, mal schauen, was uns dort noch wird erwarten. Was wird passieren? Ich bin gespannt. Also ich finde Jeddah eigentlich, ich finde es eigentlich eine geile Strecke bis auf den ersten Sektor. Der Rest finde ich eigentlich noch nice von der Strecke. Und ja, ich würde mal sagen, falls es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst haben wir gesehen, wir uns dann wieder in Jeddah. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Matti wieder nicht gehört, aber du bist zu weit weg. Kann nicht sein, ich bin nicht einmal zu weit weg, Tüdelü! Du bist einfach zu laut gewesen, wahrscheinlich. Ich bin nicht mal laut!